Escape from Witchdocter Mountain. Flucht vom Hexenberg. Flucht. Escape. Flucht. F-L-U-C-H-T. Flucht. Flucht vom Hexenberg. Flucht vom Hexenberg. Bei Paul Beck. Von Paul Beck. Von Paul Beck. Von Paul Beck. Part 1. Teil 1. Teil. T-E-I-L. Part. Teil. Teil 1. Teil 1. Is that a vortex? Askt Wiff. Ist das ein Kreis? Fragte Wiff. Kreis. Vortex. Kreis. K-R-E-I-S. Kreis. Ist das ein Kreis? Fragte Wiff. Ist das ein Kreis? Fragte Wiff. She was staring at the spiral petroglyph. Sie starte auf die felszeichnungen petroglyph. Felszeichnungen F-E-L-S-Z-E-I-C-H-N-U-N-G-E-N. Sie starte auf die felszeichnungen. Sie starte auf die felszeichnungen. Die kreise waren vorsichtig in den schwarzen Felsen gemeißelt worden. Die kreise waren vorsichtig in den schwarzen Felsen gemeißelt worden. Die Farbe des Steins darunter war ein starker Kontrast. Die Farbe des Steins darunter war ein starker Kontrast. Es war blutroter Sandstein. Am anderen Ende der Felswand war ein weiterer Kreis. Die untergehende Sonne legte einen Schatten. Die untergehende Sonne legte einen Schatten auf die beiden Kreise. Die untergehende Sonne legte einen Schatten auf die beiden Kreise. Die gesamte Klippe wurde rötlich. Gesamt, whole, gesamt. Die gesamte Klippe wurde rötlich. Die gesamte Klippe wurde rötlich. Die felszeichnungen erschienen, als die Sonne niedriger sank. Die felszeichnungen erschienen, als die Sonne niedriger sank. Die felszeichnungen erschienen, als die Sonne niedriger sank. Je länger sie guckte, desto mehr sah sie. Je länger sie guckte, desto mehr sah sie. Hat Papa die gezeichnet? Her father shook his head. Ihr Vater schüttelte den Kopf. Schüttelte. Schuck. Schüttelte. Schüttelte. Ihr Vater schüttelte den Kopf. Siehst du, wie schwarz der glatte Felsen ist? Siehst du, wie schwarz der glatte Felsen ist? Siehst du, wie schwarz der glatte Felsen ist? Das ist Wüstenlack. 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 W-U-Umlaut-S-T-E-N-L-A-C-K. Wüstenlack. Das ist Wüstenlack. Das ist Wüstenlack. Es dauert 2000 Jahre, um so schwarz zu werden. Es dauert 2000 Jahre, um so schwarz zu werden. Es dauert 2000 Jahre, um so schwarz zu werden. What they do is delicately chip the top layer off. Der Wüstenlack entfernt die obere Schicht. Es macht die rote Schicht unten sichtbar. Sichtbar, visible, sichtbar, s-i-c-h-t-b-a-r, sichtbar. Er macht die rote Schicht unten sichtbar. Er macht die rote Schicht unten sichtbar. A creek bubbled and shimmered at their feet. Ein Bach blubberte und schimmerte an den Füßen. Ein Bach blubberte und schimmerte an den Füßen. Across the creek the cliffs loomed. Über dem Bach waren die Klippen. Klippen, Cliffs. K-L-I-P-P-E-N, Klippen. Über dem Bach waren die Klippen. Über dem Bach waren die Klippen. The air smelled of Arizona wildflowers. Die Luft roch nach Arizona wildblumen. Roch smelt. Roch, R-O-C-H. Die Luft roch nach Arizona wildblumen. Die Luft roch nach Arizona wildblumen. It was as sweet as the can of Red Bull Wiff held in her hand. Es roch so süß wie die Red Bull-Dose in Wiff's Hand. Es roch so süß wie die Red Bull-Dose in Wiff's Hand. Es roch so süß wie die Red Bull-Dose in Wiff's Hand. It hurt her teeth. Es tat ihren Zähnen weh. Zähne, teeth, Zähne. Z-A-Umlaut H-N-E, Zähne. Es tat ihren Zähnen weh. Es tat ihren Zähnen weh. Let swirl. Diese Wirbel. Wirbel. Swirl. Wirbel. W-I-R-B-E-L. Wirbel. Diese Wirbel. Diese Wirbel. It looks like a whirlpool. Whispersed Sarah to herself. Sieht aus wie ein Whirlpool. Flüsterte Sarah zu sich selbst. Sieht aus wie. Looks like. Sieht S-I-E-H-T. Sieht. Sieht aus wie ein Whirlpool, flüsterte Sarah zu sich selbst. Sieht aus wie ein Whirlpool, flüsterte Sarah zu sich selbst. It's creepy. Es ist unheimlich. Unheimlich creepy. Unheimlich. U-N-H-E-I-M-L-I-C-H. Unheimlich. Es ist unheimlich. Es ist unheimlich. What about that white thing? Was ist das Weiße dort? Weiß. White. W-E-I-S-Z. W-E-I-S-Z. Weiß. Was ist das Weiße dort? Was ist das Weiße dort? That square thing with the endless. Das eckige Quadrat mit dem Geweih. Geweih. Endless. Geweih. G-E-W-E-I-H. Geweih. Das eckige Quadrat mit dem Geweih. Das eckige Quadrat mit dem Geweih. Buffalo? Asked Wiff. Ein Büffel? Fragte Wiff. Büffel? Buffalo? Büffel. B-U-Umlaut. F-F-E-L. Büffel. Ein Büffel? Fragte Wiff. Ein Büffel? Fragte Wiff. Now that I'm not sure of, said Mr. Stevens curiously. Jetzt bin ich nicht sicher, sagte Herr Stevens neugierig. Sicher. Sure. Sicher. S-I-C-H-E-R. Sicher. Jetzt bin ich nicht sicher, sagte Herr Stevens neugierig. Jetzt bin ich nicht sicher, sagte Herr Stevens neugierig. Ich habe noch nie etwas gesehen, das so weiß ist. Noch nie. Never. Noch nie. Zwei Wörter. N-O-C-H-N-I-E. Noch nie. Ich habe noch nie etwas gesehen, das so weiß ist. Ich habe noch nie etwas gesehen, das so weiß ist. Or anything that square. Oder so quadratisch ist. Quadratisch. Square. Quadratisch. Quadratisch. Q-U-A-D-R-A-T-I-S-C-H. Quadratisch. Oder so quadratisch ist. Oder so quadratisch ist. It could be graffiti. Es könnte graffiti sein. Could. Könnte. K-U-Umlaut N-N-T-E. Könnte. Es könnte graffiti sein. Es könnte graffiti sein. Someone with a can of spray paint. Jemand mit einer Sprühdose. Sprühdose. Can of spray paint. Sprühdose. Ein Wort. S-P-R-U-Umlaut H. D-O-S-E. Sprühdose. Jemand mit einer Sprühdose. Jemand mit einer Sprühdose. But I don't see any other graffiti. His voice trailed off. Aber ich sehe keine anderen Graffiti. Seine Stimme flüsterte. Flüsterte. F-L-U-Umlaut S-T-E-R-T-E. Flüsterte. Aber ich sehe keine anderen Graffiti. Seine Stimme flüsterte. Aber ich sehe keine anderen Graffiti. Seine Stimme flüsterte. I don't understand how it can be so white. Ich verstehe nicht, wie es so weiß sein kann. Verstehe. Understand. Verstehe. Verstehe. V-E-R-S-T-E-H-E. Verstehe. Ich verstehe nicht, wie es so weiß sein kann. Ich verstehe nicht, wie es so weiß sein kann. Maybe a rock layer underneath. Vielleicht eine Felsenschicht darunter. An the knees. Darunter. D-A-R-U-N-T-E-R. Darunter. Vielleicht eine Felsenschicht darunter. Vielleicht eine Felsenschicht darunter. Orsame Leitschach. Orsame Leitsch. Oder eine Flechte. Flechte. Leitschen. Flechte. F-L-E-C-H-T-E. Oder eine Flechte. Oder eine Flechte. Orsame Fungus. Ein Pilz. Pilz. Fungus. P-I-L-Z. Pilz. Ein Pilz. Ein Pilz. Some Moss. Etwas Moos. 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 M-O-O-S. Etwas Moos. Etwas Moos. Looks pretty scary, so doesn't it? Sieht ziemlich unheimlich aus, nicht wahr? Unheimlich. Scary. Unheimlich. U-N-H-E-I-M-L-I-C-H. Unheimlich. Sieht ziemlich unheimlich aus, nicht wahr? Sieht ziemlich unheimlich aus, nicht wahr? Looks like an alien in a space suit, said Viff. Sieht aus wie ein Alien in einem Weltraumanzug, sagte Viff. W-E-L-T-R-A-U-M, space. Anzug. Suit. Anzug. A-N-Z-U-G. Sieht aus wie ein Alien in einem Weltraumanzug, sagte Viff. Sieht aus wie ein Alien in einem Weltraumanzug, sagte Viff. Those aren't horns. Das sind keine Hörner. Hörner. Horns. Hörner. H-O-U-M-L-A-U-T-R-N-E-R. Hörner. Das sind keine Hörner. Das sind keine Hörner. They are antennas for communication. Das sind die Antennen für die Kommunikation. Antennen. Antennas. Antennen. A-N-T-E-N-N-E-N. Das sind die Antennen für die Kommunikation. Das sind die Antennen für die Kommunikation. You have a good imagination, laughed Mr. Stevens. Du hast eine gute Vorstellungskraft, lachte Herr Stevens. Vorstellungskraft. Ein Wort. Imagination. V-O-R-S-T-E-L-L-U-N-G-S-K-R-A-F-T Vorstellungskraft. Du hast eine gute Vorstellungskraft, lachte Herr Stevens. Du hast eine gute Vorstellungskraft, lachte Herr Stevens. Native peoples hunted here thousands of years ago. Einheimische Völker jagen hier seit tausenden von Jahren. Einheimische Völker jagen hier seit tausenden von Jahren. Sie hinterließen diese Felszeichnungen, um zu zeigen, dass sie hier waren. Hinterließen. Left. Hinterließen. H-I-N-T-E-R-L-I-E-S-Z-E-N. Hinterließen. Sie hinterließen diese Felszeichnungen, um zu zeigen, dass sie hier waren. Look over at that flat section of rock there. Schau dir diesen flachen Felsabschnitt an. Schau dir diesen flachen Felsabschnitt an. L-O-U-M-L-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R-E-R Löcher? fragte Wiff. Exactly. Genau. Genau. G-E-N-A-U. Genau. Genau. Those are grinding marks. Das sind Schleifmarkierungen. Grinding marks. Schleifmarkierungen. S-C-H-L-E-I-F-M-A-R-K-I-E-R-U-N-G-E-N. Das sind Schleifmarkierungen. People have spent thousands of years grinding foot. In those holes. Die Menschen haben vor tausenden von Jahren diese Löcher geschliffen. Geschliffen have been grinding. Geschliffen. G-E-S-C-H-L-I-F-F-E-N. Die Menschen haben vor tausenden von Jahren diese Löcher geschliffen. Die Menschen haben vor tausenden von Jahren diese Löcher geschliffen. Maybe pots from the anchors of these mesquite trees right here. Vielleicht schalen von den Vorfahren dieser Mesquitenbäume hier. Vorfahren. Enkestors. Vorfahren. V-O-R-F-A-H-R-E-N. Vielleicht schalen von den Vorfahren dieser Mesquitenbäume hier. Vielleicht schalen von den Vorfahren dieser Mesquitenbäume hier. People have been standing here for thousands of years. Die Menschen leben seit tausenden von Jahren hier. Menschen. People. Menschen. M-E-N-S-C-H-E-N. Die Menschen leben seit tausenden von Jahren hier. Die Menschen leben seit tausenden von Jahren hier. Viv squinted into the sun. Viv blickte in die Sonne. Sie stand niedrig am Horizont. Sie stand niedrig am Horizont. Sie stand niedrig am Horizont. It was hot on her face. Gesicht. Sie brannte auf ihrem Gesicht. Gesicht. Face. G-E-S-I-C-H-T. Gesicht. Sie brannte auf ihrem Gesicht. Sie brannte auf ihrem Gesicht. The trees were gnarled and twisted. Die Bäume waren knorrig und verdreht. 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 Twisted. Verdreht. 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 V-E-R-D-R-E-H-T. Verdreht. Die Bäume waren knorrig und verdreht. Die Bäume waren knorrig und verdreht. Sie sahen hart aus. Hart. H-A-R-T. Hart. Sie sahen hart aus. Sie sahen hart aus. They looked like they had been there a long time. Sie sahen aus, als wären sie schon lange dort gewesen. Lange. A long time. Lange. L-A-N-G-E. Sie sahen aus, als wären sie schon lange dort gewesen. Sie sahen aus, als wären sie schon lange dort gewesen. They were reaching for something. Sie griffen nach etwas. Griffen. We're reaching. Griffen. G-R-I-F-F-E-N. Sie griffen nach etwas. Sie griffen nach etwas. Their shadows stretched across the shimmering creek to the cliff face. Ihre Schatten neigten sich über den schimmernden Bach zur Klippe. Neigten. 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 N-E-I-G-T-E-N. Neigten. Ihre Schatten neigten sich über den schimmernden Bach zur Klippe. Ihre Schatten neigten sich über den schimmernden Bach zur Klippe. It's getting late. Es ist spät. Spät, late. Spät. S-P-A-Umlaut-T. Es ist spät. Es ist spät. The shadows are getting long. Die Schatten werden länger. Schatten. Shadows. S-C-H-A-T-T-E-N. Schatten. Die Schatten werden länger. Die Schatten werden länger. Let's head back to the car, said Mr. Stevens. Lass uns zum Auto zurückkehren, sagte Herr Stevens. Zurückkehren. Head back. Zurückkehren. Z-U-R-U-Umlaut-C-K. K-E-H-R-E-N. Zurückkehren. Ein Wort. Lass uns zum Auto zurückkehren, sagte Herr Stevens. Lass uns zum Auto zurückkehren, sagte Herr Stevens. Wir haben noch ein paar Höhenmeter vor uns. Wir haben noch ein paar Höhenmeter vor uns. Wir haben noch ein paar Höhenmeter vor uns. They walked back to the car. Sie gingen zurück zum Auto. Gingen. Walked. G-I-N-G-E-N. Gingen. Sie gingen zurück zum Auto. Sie gingen zurück zum Auto. Viv could feel the long soft grass brush against her shins. Viv konnte den langen weichen Rasen an ihren Schienbeinen spüren. Schienbeinen. Schins. Schienbeine. S-C-H-I-E-N-B-E-I-N-E. Schienbeine. Viv konnte den langen weichen Rasen an ihren Schienbeinen spüren. Viv konnte den langen weichen Rasen an ihren Schienbeinen spüren. Animal tracks in the soft sand wandered up the creek bed. Tierspuren im weichen Sand wanderten das Bachbett hinauf. Tierspuren im weichen Sand wanderten das Bachbett hinauf. Tierspuren im weichen Sand wanderten das Bachbett hinauf. Where are all the cactuses? She asked. Wo sind die Kakteen? fragte sie. Kakteen. Cactuses. Kakteen. K-A-K-T-E-E-N. Wo sind denn die Kakteen? fragte sie. Wo sind denn die Kakteen? fragte sie. Aus dem Wüstenboden wuchsen Wälder von Saguaro-Cacteen empor. Wüstenboden wuchsen Wälder von Saguaro-Cacteen empor. Aus dem Wüstenboden wuchsen Wälder von Saguaro-Cacteen empor. Es sah aus wie in einem Dinosaurier-Film. Dinosaur-Movie. Dinosaurier-Film. Film-Movie. Es sah aus wie in einem Dinosaurier-Film. Es sah aus wie in einem Dinosaurier-Film. It had taken an hour of driving to come up from the desert floor. Es hatte eine Stunde gedauert, um mit dem Auto aus dem Wüstenboden zu kommen. Es hatte eine Stunde gedauert, um mit dem Auto aus dem Wüstenboden zu kommen. Diese Saguaro-Cacteen wachsen nur in bestimmten Regionen. Diese Saguaro-Cacteen wachsen nur in bestimmten Regionen. Wir bewegen uns in diesen Höhen und die Vegetation ändert sich. Wir bewegen uns in diesen Höhen und die Vegetation ändert sich. Wir werden bald auf 10.000 Fuß sein. Bald, soon, bald, B-A-L-D. Wir werden bald auf 10.000 Fuß sein. Wir werden bald auf 10.000 Fuß sein. Big pine trees will be up there. Große Kiefern stehen dort oben. Kiefern, pine trees. Kiefern, K-I-E-F-E-R-N. Kiefern. Große Kiefern stehen dort oben. Große Kiefern stehen dort oben. Much cooler. Es ist viel kühler. Kühler, cooler. K-U-Umlaut H-L-E-R. Kühler. Es ist viel kühler. Es ist viel kühler. These are summer hunting and gathering grounds. Ein guter Ort zum Jagen und Sammeln. Sammeln, gathering. Sammeln, S-A-M-M-E-L-N. Ein guter Ort zum Jagen und Sammeln. Ein guter Ort zum Jagen und Sammeln. The people that lived here came here to cool off. Die Leute, die hier lebten, kamen hierher, um sich abzukühlen. Wiff zeigte auf einen flachen Abschnitt des Bodens. Abschnitt, S-A-B-S-C-H-N-I-T-T, Abschnitt. Wiff zeigte auf einen flachen Abschnitt des Bodens. Wiff zeigte auf einen flachen Abschnitt des Bodens. Es gab Hügel auf beiden Seiten. Hügel, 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 H-U-Umlaut G-E-L, Hügel. Es gab Hügel auf beiden Seiten. Es gab Hügel auf beiden Seiten. Is that a wall? Ist das eine Mauer? Mauer, Wall. Mauer, M-A-U-E-R, Mauer. Ist das eine Mauer? Ist das eine Mauer? Could be. Könnte sein. Könnte. Could. K-O-Umlaut N-N-T-E. Könnte. Könnte sein. Könnte sein. You have a good eye. Du hast ein gutes Auge. Auge, I, Auge, A-U-G-E. Du hast ein gutes Auge. Du hast ein gutes Auge. That's a flat section. Das ist ein flacher Abschnitt. Flach, flat, flach, F-L-A-C-H. Das ist ein flacher Abschnitt. Das ist ein flacher Abschnitt. Could have been a house. Hätte ein Haus sein können. Haus, Haus, Haus. H-A-U-S. Hätte ein Haus sein können. Hätte ein Haus sein können. Maybe a ball court. Vielleicht ein Fußball-Feld. Vielleicht, maybe. Vielleicht. V-I-E-L-L-E-I-C-H-T. Vielleicht. Vielleicht ein Fußball-Feld. Vielleicht ein Fußball-Feld. I'm surprised more of this place hasn't been excavated. Ich bin überrascht, dass nicht mehr von diesem Ort ausgegraben wurde. Ausgegraben. Excavated. Ausgegraben. A-U-S-G-E-G-R-A-B-E-N. Ausgegraben. Ich bin überrascht, dass nicht mehr von diesem Ort ausgegraben wurde. Ich bin überrascht, dass nicht mehr von diesem Ort ausgegraben wurde. Schatten kreuzten den verlassenen Weg. Verlassen. Desserted. Verlassen. V-E-R-L-A-S-S-E-N. Verlassen. Schatten kreuzten den verlassenen Weg. Schatten kreuzten den verlassenen Weg. It's creepy here. Hier ist es gruselig. Gruselig. Creepy. Gruselig. G-R-U-S-E-L-I-G. Gruselig. Hier ist es gruselig. Hier ist es gruselig. Let's get back to the car. Gehen wir zurück zum Auto. Zurück. Back. Zurück. Z-U-R-U umlaut C-K. Zurück. Gehen wir zurück zum Auto. Gehen wir zurück zum Auto. The trail crisscrossed the creek. Der Weg kreuzte den Bach. Kreuzte. Crisscrossed. Kreuzte. K-R-E-U-Z-T-E. Kreuzte. Der Weg kreuzte den Bach. Der Weg kreuzte den Bach. Something shiny in the water caught Sarah's eye. Etwas Glänzendes im Wasser fiel Sarah ins Auge. Glänzendes im Wasser fiel Sarah ins Auge. etwas Glänzendes im Wasser fiel Sarah ins Auge. She bent down to get a closer look. Sie bückte sich, um näher hinzusehen. The flash was coming from a slick black rock. Der Blitz kam von der glatten, schwarzen Felswand. Blitz. Flash. Blitz. B-L-I-T-Z. Blitz. Der Blitz kam von der glatten, schwarzen Felswand. Der Blitz kam von der glatten, schwarzen Felswand. Sie steckte ihre Hand in das flache, fließende Wasser. Flach. Shallow. Flach. F-L-A-C-H. Flach. Sie steckte ihre Hand in das flache, fließende Wasser. Sie steckte ihre Hand in das flache, fließende Wasser. She scooped up a handful of wet, fine gravel. Sie hob eine Hand voll nassen, feinen Kies auf. Kies. Gravel. Kies. K-I-E-S. Kies. Sie hob eine Hand voll nassen, feinen Kies auf. Sie hob eine Hand voll nassen, feinen Kies auf. The pain was intense and immediate. Der Schmerz war intensiv und unmittelbar. Schmerz. Pain. Schmerz. S-C-H-M-E-R-Z. Schmerz. Der Schmerz war intensiv und unmittelbar. Der Schmerz war intensiv und unmittelbar. Autsch. She shouted. Autsch. Rief sie. Rief. Schaltet. Rief. R-I-E-F. Rief. Autsch. Rief sie. Autsch. Rief sie. Der Rest der Familie blieb stehen und drehte sich um. Drehte sich um, turned, torts her. Drehte. D-R-E-H-T-E. Drehte. Der Rest der Familie blieb stehen und drehte sich um. Der Rest der Familie blieb stehen und drehte sich um. The edge of the stone was razor sharp. Der Rand des Steins war messer scharf. Der Rand des Steins war messer scharf. It had easily drawn blood. Sie blutete leicht. Leicht. Easily. Leicht. L-E-I-C-H-T. Leicht. Sie blutete leicht. Sie blutete leicht. Are you okay? Mr. Stevens appeared at her side. Alles okay? fragte Herr Stevens. fragte, asked. F-R-A-G-T-E. Fragte. Alles okay? fragte Herr Stevens. Alles okay? fragte Herr Stevens. Baby Anthony was on his back. Baby Anthony war auf seinem Rücken. Rücken. Back. Rücken. R-U-Umlaut C-K-E-N. Rücken. Baby Anthony war auf seinem Rücken. Baby Anthony war auf seinem Rücken. This rock cut me! said Sarah incredulously. Ich habe mich an diesem Stein geschnitten, sagte Sarah ungläubig. Ungläubig. Ich habe mich an diesem Stein geschnitten, sagte Sarah ungläubig. Ich habe mich an diesem Stein geschnitten, sagte Sarah ungläubig. Sie hatte ihn nicht fallen lassen. Fallen lassen. Drop. Fallen. Fallen. F-A-L-L-E-N. Lassen. L-A-S-S-E-N. Sie hatte ihn nicht fallen lassen. Sie hatte ihn nicht fallen lassen. She held out her hand. Sie hielt ihn in ihrer Hand. Hielt. Helt. Hielt. H-I-E-L-T. Sie hielt ihn in ihrer Hand. Sie hielt ihn in ihrer Hand. Er war mit einer Mischung aus Blut, Wasser und Sand bedeckt. Mischung. Mixture. Mischung. M-I-S-C-H-U-N-G. Mischung. Er war mit einer Mischung aus Blut, Wasser und Sand bedeckt. Er war mit einer Mischung aus Blut, Wasser und Sand bedeckt. The black stone glissend. Der schwarze Stein glitzerte. Glitzerte glissend. Glitzerte. G-L-I-T-Z-E-R-T-E. Sarah, that's not a rock, said Mr. Stevens quietly. Sarah, das ist kein Felsen, sagte Herr Stevens leise. Leise. Quietly. Leise. L-E-I-S-E. Leise. Sarah, das ist kein Felsen, sagte Herr Stevens leise. Sarah, das ist kein Felsen, sagte Herr Stevens leise. Das ist ein Messer. That's a knife. Das ist ein Messer. Messer. Knife. Messer. M-E-S-S-E-R. Messer. Das ist ein Messer. Das ist ein Messer. A knife made of black obsidian volcanic glass. Ein Messer aus schwarzem obsidian vulkanglas. Vulkan. Glas. Vulcanic glass. Vulkan glas. V-U-L-K-A-N-G-L-A-S. Vulkan glas. Ein Messer aus schwarzem obsidian vulkanglas. Ein Messer aus schwarzem obsidian vulkanglas. Sarah, this is an incredible find. Congratulations. Sarah, das ist ein unglaublicher Fund. Herzlichen Glückwunsch. Sarah, this belongs in a museum. Der gehört ins Museum. Gehört. Belongs. Gehört. G-E-H-O-U-L-L-O-T-R-T. Gehört. Der gehört ins Museum. Der gehört ins Museum. So what about my hand? She said indignantly. Also was ist mit meiner Hand? sagte sie empört. Empört. E-M-P-O-U-L-L-O-T-R-T. Empört. Also was ist mit meiner Hand? sagte sie empört. Also was ist mit meiner Hand? sagte sie empört. Mr. Stevens gently inspected her hand. Herr Stevens inspizierte sanft ihre Hand. Sanft. Gently. Sanft. S-A-N-F-T. Sanft. Herr Stevens inspizierte sanft ihre Hand. Es ist kein tiefer Schnitt. Es ist kein tiefer Schnitt. And it's clean. Und es ist sauber. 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 S-A-U-B-E-R. Aufhören zu bluten. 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 Bleeding. Bluten. B-L-U-T-E-N. Bluten. Es wird in wenigen Minuten aufhören zu bluten. Es wird in wenigen Minuten aufhören zu bluten. We can put a bandage on when we get to the car. Her father chuckled. Wir können einen Verband anlegen, wenn wir beim Auto sind. Ihr Vater kicherte. Kicherte. Chuckled. Kicherte. K-I-C-H-E-R-T-E. Kicherte. Wir können einen Verband anlegen, wenn wir beim Auto sind. Ihr Vater kicherte. Wir können einen Verband anlegen, wenn wir beim Auto sind. Ihr Vater kicherte. Sarah relaxed. Sarah entspannte sich. Entspannte. Relaxed. Entspannte. E-N-T-S-P-A-N-N-T-E. Entspannte. Sarah entspannte sich. Sarah entspannte sich. I know scientists that work their whole lives for a find like this. Ich kenne Wissenschaftler, die ihr ganzes Leben lang auf solch einen Fund warten. Ich kenne Wissenschaftler, die ihr ganzes Leben lang auf solch einen Fund warten. Ich kenne Wissenschaftler, die ihr ganzes Leben lang auf solch einen Fund warten. It's worth a cut. Das ist eine Verletzung wert. You are going to be famous when we show this around. Du wirst berühmt werden, wenn wir den zeigen. Du wirst berühmt werden, wenn wir den zeigen. Du wirst berühmt werden, wenn wir den zeigen. Wiff, kannst du bitte einen Film von diesem Ort machen? Wiff, kannst du bitte einen Film von diesem Ort machen? Wiff, kannst du bitte einen Film von diesem Ort machen? Dreh dich mit der Kamera herum, so wissen wir genau, wo wir ihn gefunden haben. Dreh dich mit der Kamera herum, so wissen wir genau, wo wir ihn gefunden haben. Wird erledigt, sagte Wiff und nahm ihr Handy heraus. Wird erledigt, sagte Wiff und nahm ihr Handy heraus. They walked back to the car. Sie gingen zurück zum Auto. Walked, gingen, gingen, g-i-n-g-e-n, gingen. Wie läuft es mit diesen Mädchen? Mädchen, g-i-n-g-e-n-g-e-n-g-e-n-g-e-n. Heute haben wir etwas aus der Vergangenheit gefunden. Das wird unsere Zukunft verändern. Zukunft, future, zukunft, z-u-k-u-n-f-t, zukunft. Heute haben wir etwas aus der Vergangenheit gefunden. Das wird unsere Zukunft ändern. Heute haben wir etwas aus der Vergangenheit gefunden. Das wird unsere Zukunft verändern. Wow, Dad, you are such a nerd. Hey, Papa, du bist so ein Nerd. So ein. Such a. So ein. Hey, Papa, du bist so ein Nerd. Hey, Papa, du bist so ein Nerd. Thanks, Wiff. Danke, Wiff. Danke, Wiff. Danke, Wiff. So are you. Gern geschehen. Geschehen. G-e-s-c-h-e-h-e-n. Geschehen. Gern geschehen. Gern geschehen. It wasn't a compliment. Das war kein Kompliment. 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 K-O-M-P-L-I-M-E-N-T. Kompliment. Das war kein Kompliment. Das war kein Kompliment. Yes, it was. Doch, das war eins. Doch, das war eins. Doch, das war eins. Es sind die Nerds, die die Welt verändern. Verändern, change, verändern. V-E-R-A-U-M-L-O-T-N-D-E-R-N, verändern. Es sind die Nerds, die die Welt verändern. Es sind die Nerds, die die Welt verändern. Not guys like Sarah's pretty boy, boyfriend. Nicht die Jungs wie Sarah's hübscher Freund. Hübsch, pretty, hübsch. H-U um laut B-S-C-H, hübsch. Nicht die Jungs wie Sarah's hübscher Freund. Nicht die Jungs wie Sarah's hübscher Freund. What's his name? Wie heißt er? Heist. Is his name heist? H-E-I-S-Z-T, heist. Wie heißt er? With a nice smile and a fancy hair. Mit dem netten Lächeln und dem ausgefallenen Haar. Nett. Nice. Nett. N-E-T-T. Nett. Mit dem netten Lächeln und dem ausgefallenen Haar. Mit dem netten Lächeln und dem ausgefallenen Haar. The one she's always texting. Der, mit dem sie immer schreibt. Schreibt. Schreibt ist texting. Schreibt. S-C-H-R-E-I-B-T. Schreibt. Der, dem sie immer schreibt. Der, dem sie immer schreibt. Dad shouted Sarah indignantly. Papa. Papa schrie Sarah empört. Schrie. Shoutet. Schrie. S-C-H-R-I-E. Schrie. Papa schrie Sarah empört. Papa schrie Sarah empört. He is not my boyfriend. Er ist nicht mein Freund. Freund. Friend. F-R-E-U-N-D. Freund. Er ist nicht mein Freund. Er ist nicht mein Freund. Whatever. Wie auch immer. Immer. I-M-M-E-L. Wie auch immer. Wie auch immer. Why does he always come around the house then? Asked Wiff. Warum kommt er dann immer zu uns nach Hause? Fragte Wiff. Warum. Why. Warum. W-A-R-U-M. Warum. Warum kommt er dann immer zu uns nach Hause? Fragte Wiff. Warum kommt er dann immer zu uns nach Hause? Fragte Wiff. He needs help with his math. Er braucht Hilfe bei Mathe. Hilfe. Help. Hilfe. H-I-L-F-E. Hilfe. Er braucht Hilfe bei Mathe. Er braucht Hilfe bei Mathe. That guy couldn't do math if his life depended on it, said Wiff with a snark. Dieser Kerl kann kein Mathe. Auch wenn sein Leben davon abhängt, sagte Wiff mit einem Seufzen. Dieser Kerl kann kein Mathe, auch wenn sein Leben davon abhängt, sagte Wiff mit einem Seufzen. Dieser Kerl kann kein Mathe, auch wenn sein Leben davon abhängt, sagte Wiff mit einem Seufzen. Eifersüchtig. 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 Jealous. Eifersüchtig. E-I-F-E-R-S-U-Umlaut-C-H-T-I-G. Eifersüchtig. Du bist nur eifersüchtig, sagte Sarah. Du bist nur eifersüchtig, sagte Sarah. Du bist ein Tomboy. Du bist ein Tomboy. Du bist ein Tomboy. Some things are too sophisticated for you. Einige Dinge sind uns zu hoch. Zu hoch. Zwei Wörter. Too sophisticated. Hoch. H-O-C-H. Einige Dinge sind uns zu hoch. Einige Dinge sind uns zu hoch. He is as sophisticated as an old shoe. Er ist so schlau wie ein alter Schuh. Schlau. Anderes Wort für sophisticated. Schlau. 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 Schlau ist also smart. Schlau. Er ist so schlau wie ein alter Schuh. Er ist so schlau wie ein alter Schuh. Wir haben eine gute Freundschaft. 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 F-L-E-U-N-D-S-C-H-A-F-T. Freundschaft. Wir haben eine gute Freundschaft. Wir haben eine gute Freundschaft. You're still young. Du bist noch jung. Noch. Still. Noch. only two years younger than you. Ich bin nur zwei Jahre jünger als du. Jünger. J-U-um-laut-N-G-E-R. Jünger. Ich bin nur zwei Jahre jünger als du. Ich bin nur zwei Jahre jünger als du. And guys can't be friends with girls. Und Jungs können nicht mit Mädchen befreundet sein. Befreundet sein. Befreundet. B-E-F-R-E-U-N-D-E-T. Befreundet. Und Jungs können nicht mit Mädchen befreundet sein. Und Jungs können nicht mit Mädchen befreundet sein. Maybe you can't. Vielleicht kannst du es nicht. Vielleicht. Maybe. Vielleicht. V-I-E-L-L-E-I-C-H-T. Vielleicht. Vielleicht kannst du es nicht. Vielleicht kannst du es nicht. Wie ich schon sagte. Es ist kompliziert. Kompliziert. Ein neues Wort für sophisticated oder complicated. Kompliziert. K-O-M-P-L-I-Z-I-E-R-T. Kompliziert. Wie ich schon sagte. Es ist kompliziert. Wie ich schon sagte. Es ist kompliziert. You are good at Mario Kart and Motocross. Sie sind gut in Mario Kart und Motocross. Gut. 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 G-U-T. Sie sind gut in Mario Kart und Motocross. Sie sind gut in Mario Kart und Motocross. You are athletic. Du bist athletisch. Athletisch. A-T-H-L-E-T-I-S-C-H. Athletisch. Du bist athletisch. Du bist athletisch. I'm sophisticated. Ich bin anspruchsvoll. Ein anderes Wort für sophisticated. Anspruchsvoll. A-N-S-P-R-U-C-H-S-V-O-L-L. Anspruchsvoll. Ich bin anspruchsvoll. Ich bin anspruchsvoll. Der Vater chuckled. Ihr Vater kicherte. Kicherte. Chuckled. K-I-C-H-E-R-T-E. Kicherte. Ihr Vater kicherte. Ihr Vater kicherte. It's a good mix, he said. Es ist eine gute Mischung, sagte er. Mischung. Mix. Mischung. M-I-S-C-H-U-N-G. Mischung. Es ist eine gute Mischung, sagte er. Es ist eine gute Mischung, sagte er. All right, binary ladies. Also gut, meine Damen. Damen, ladies. Damen, D-A-M-E-N. Also gut, meine Damen. Also gut, meine Damen. Let's load up the car. Lasst uns in das Auto einsteigen. Einsteigen. Load up. Einsteigen. E-I-N-S-T-E-I-G-E-N. Einsteigen. Lasst uns in das Auto einsteigen. Lasst uns in das Auto einsteigen. We have an hour before the ISS flyby. Wir haben noch eine Stunde bis zum ISS-Flug. Flug. Fly. Flug. F-L-U-G. Flug. Wir haben noch eine Stunde bis zum ISS-Flug. Wir haben noch eine Stunde bis zum ISS-Flug. The what? Said Wiff. Der was? sagte Wiff. Was? W-A-S. Der was? sagte Wiff. Der was? sagte Wiff. Sie. Siehst du das? Siehst. S-I-E-H-S-T. Siehst du das? Siehst du das? Exactly what I was saying, said Sarah. Genau das, was ich sagte, sagte Sarah. Genau. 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 G-E-N-A-U. Genau. Genau das, was ich sagte, sagte Sarah. Genau das, was ich sagte, sagte Sarah. ISS stands for International Space Station. Raumstation. ISS steht für Internationale Raumstation. Raumstation. Space Station. Raumstation. Raumstation. R-A-U-M-S-T-A-T-I-O-N. Raumstation. ISS steht für Internationale Raumstation. ISS steht für Internationale Raumstation. We've seen it before. Wir haben es schon mal gesehen. Wir haben es schon mal gesehen. You just don't remember. Sie erinnert sich einfach nicht. Erinnern. Remember. Erinnern. E-R-I-N-N-E-R-N. Erinnern. Sie erinnert sich einfach nicht. Sie erinnert sich einfach nicht. Too much sports is rotting your brain. Zu viel Sport schadet dem Gehirn. Gehirn. Brain. Gehirn. G-E-H-I-R-N. Gehirn. Zu viel Sport schadet dem Gehirn. Zu viel Sport schadet dem Gehirn. Dad has an App. Papa hat eine App. Papa hat eine App. Papa hat eine App. It's part of the Nerd Package. Sie ist ein Teil des Nerd Pakets. Paket. Package. Paket. P-A-K-E-T. Paket. Sie ist ein Teil des Nerd Pakets. Sie ist ein Teil des Nerd Pakets. Mr. Stevens reached into his pocket for the car keys. Herr Stevens griff nach den Autoschlüsseln in seiner Tasche. Herr Stevens griff nach den Autoschlüsseln in seiner Tasche. Suddenly a gust of wind whipped across the parking lot. Plötzlich fegte ein Windstoß über den Parkplatz. W-I-N-D-S-T-O-S-Z. Windstoß. Plötzlich fegte ein Windstoß über den Parkplatz. Plötzlich fegte ein Windstoß über den Parkplatz. Wow, what's this? exclaimed Mr. Stevens. Wow, was ist das? rief Herr Stevens. Rief, exclaimed. Rief. R-I-E-F. Rief. Wow, was ist das? rief Herr Stevens. Wow, was ist das? rief Herr Stevens. Vivians face stung from the flying dirt and dust. Vivians Gesicht war voll mit fliegendem Schmutz und Staub. Staub. Dust. Staub. S-T-A-U-B. Staub. Vivians Gesicht war voll mit fliegendem Schmutz und Staub. Vivians Gesicht war voll mit fliegendem Schmutz und Staub. She put her hands up to protect her eyes. Sie hob ihre Hände hoch, um ihre Augen zu schützen. Schützen. To protect. Schützen. S-C-H-U-Umlaut. T-Z-E-N. Schützen. Sie hob ihre Hände hoch, um ihre Augen zu schützen. Sie hob ihre Hände hoch, um ihre Augen zu schützen. Where did this come from? She shouted above the wind. Von wo ist das gekommen? Schrie sie gegen den Wind. Schrie. Shoutet. Schrie. S-C-H-R-I-E. Schrie. Von wo ist das gekommen? Schrie sie gegen den Wind. Von wo ist das gekommen? Schrie sie gegen den Wind. Ist das ein Tornado? Schrie Sarah. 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 This is crazy. Dad, open the car. Das ist verrückt. Papa, öffne das Auto. Er stand neben der Fahrertür. Fahrertür. Driver's side front door. Fahrertür. F-A-H-R-E-R-T-U-Umlaut R. Er stand neben der Fahrertür. Er stand neben der Fahrertür. It's open, shouted her dad. Es ist offen, rief ihr Vater. Offen, open. Offen, O-F-F-E-N. Es ist offen, rief ihr Vater. Es ist offen, rief ihr Vater. Let's go. They could barely hear him above the noise of the wind. Lass uns gehen. Sie konnten ihn kaum im Wind hören. Sarah pulled on the door handle. Sarah zog am Türgriff. Der Wind riss den Griff aus ihrer Hand. Riss, ripped, riss, R-I-S-S, riss. Der Wind riss den Griff aus ihrer Hand. Der Wind riss den Griff aus ihrer Hand. The door smashed with a bang into the frame of the baby backpack. Die Tür schlug mit einem Knall in den Rahmen des Kinderrücksitzes. Rahmen, frame, Rahmen. R-A-H-M-E-N, Rahmen. Die Tür schlug mit einem Knall in den Rahmen des Kinderrücksitzes. Die Tür schlug mit einem Knall in den Rahmen des Kinderrücksitzes. It bounced on its hinges. Sie schlug aus den Scharnieren. Scharniere, hinges. Scharniere, S-C-H-A-R-N-I-E-R-E. Scharniere. Sie schlug aus den Scharnieren. Sie schlug aus den Scharnieren. Vorsichtig, lass uns Baby Anthony ins Auto setzen. Halte diese Tür fest, Wiff. Das ist verrückt. Vorsichtig, careful, vorsichtig. V-O-R-S-I-C-H-T-I-G, vorsichtig. Vorsichtig, lass uns Baby Anthony ins Auto setzen. Halte diese Tür fest, Wiff. Das ist verrückt. Vorsichtig, lass uns Baby Anthony ins Auto setzen. Halte diese Tür fest, Wiff. Das ist verrückt. Er hob das Baby in den Rücksitz. Hob, strapped, hob, H-O-B. Er hob das Baby in den Rücksitz. Er hob das Baby in den Rücksitz. Get in there, Wiff. She ran around to the front passenger seat. Geh rein, Wiff. Sie lief auf die Beifahrerseite. Beifahrerseite. Front passenger seat. Beifahrerseite. B-E-I-F-A-H-R-E-R-S-E-I-T-E, Beifahrerseite. Geh rein, Wiff. Sie lief auf die Beifahrerseite. Geh rein, Wiff. Sie lief auf die Beifahrerseite. She was careful when she opened the door. Sie war vorsichtig, als sie die Tür öffnete. Öffnete, opened, öffnete. O-U-M-L-O-T-F-F-N-E-T-E, öffnete. Sie war vorsichtig, als sie die Tür öffnete. Sie war vorsichtig, als sie die Tür öffnete. She could not get it shut. Sie konnte sie nicht schließen. Schließen. Shut. Schließen. S-C-H-L-I-E-S-Z-E-N. Schließen. Sie konnte sie nicht schließen. Sie konnte sie nicht schließen. The car was swaying side to side in the wind. Das Auto schwankte im Wind zur Seite. Das Auto schwankte im Wind zur Seite. I can't get it shut, Dad. Ich bekomme es nicht zu, Papa. Bekomme es nicht zu, can't get it shut. Bekomme. B-E-K-O-M-M-E. Bekomme. Ich bekomme es nicht zu, Papa. Ich bekomme es nicht zu, Papa. I'll get it. He shielded his face and ran to the other side of the car. Ich werde es schaffen. Er schirmte sein Gesicht ab und rannte auf die andere Seite des Autos. Schirmte. Shielded. Schirmte. S-C-H-I-R-M-T-E. Schirmte. Ich werde es schaffen. Er schirmte sein Gesicht ab und rannte auf die andere Seite des Autos. Ich werde es schaffen. Er schirmte sein Gesicht ab und rannte auf die andere Seite des Autos. Watch your fingers, he shouted over the wind. Pass auf deine Finger auf. Er schrie lauter als der Wind. Watch, pass auf. Pass, P-A-S-S, auf, A-U-F. Pass auf. Pass auf deine Finger auf. Er schrie lauter als der Wind. Pass auf deine Finger auf. Er schrie lauter als der Wind. He pressed his hip into the open door. Er drückte seine Hüfte an die offene Tür. Hüfte, hip, Hüfte, H-U-Umlaut F-T-E, Hüfte. Er drückte seine Hüfte an die offene Tür. Er drückte seine Hüfte an die offene Tür. Sie drehte sich weg. Sie drehte sich weg. Leant away, drehte, weg, drehte, D-R-E-H-T-E. Sie drehte sich weg. Sie drehte sich weg. Sie hörte ihren Vater stöhnen. Stöhnen, grunt, stöhnen. S-T-O-Umlaut H-N-E-N, stöhnen. Sie hörte ihren Vater stöhnen. Sie hörte ihren Vater stöhnen. The door closed with a loud bang. Die Tür schloss mit einem lauten Knall. Knall, bang, knall, K-N-A-L-L. Knall. Die Tür schloss mit einem lauten Knall. Die Tür schloss mit einem lauten Knall. It slammed shut. Sie war zu. Sie war zu. Sie war zu. Viv just had time to pull her fingers away from the crack of the door. Viv hatte gerade Zeit, ihre Finger von der Tür wegzuziehen. Gerade, just, gerade, G-E-R-A-D-E, gerade. Viv hatte gerade Zeit, ihre Finger von der Tür wegzuziehen. Viv hatte gerade Zeit, ihre Finger von der Tür wegzuziehen. The dirt stung her eyes. Schmutz kam in ihre Augen. Schmutz kam in ihre Augen. Schmutz kam in ihre Augen. Leaves and small branches flew over the hood of the car. Blätter und kleine Zweige flogen über die Haube des Autos. Blätter. Leaves. Blätter. B-L-A-Umlaut T-T-E-R. Blätter. Blätter und kleine Zweige flogen über die Haube des Autos. Blätter und kleine Zweige flogen über die Haube des Autos. Blätter und kleine Zweige flogen über die Haube des Autos. Heu. Riechen. Heu. Outmeal. Heu. H-E-U. Heu. Viv konnte verbranntes Heu riechen. Viv konnte verbranntes Heu riechen. The fuss on her arms were standing straight up. Die Haare auf den Armen stellten sich auf. Haare, Fass, Haare, H-A-A-R-E Die Haare auf den Armen stellten sich auf. Die Haare auf den Armen stellten sich auf. Mr. Stevens sat in the driver's seat. Herr Stevens saß auf dem Fahrersitz. Fahrersitz, driver's seat. Fahrersitz, F-A-H-R-E-R-S-I-T-Z, Fahrersitz. Herr Stevens saß auf dem Fahrersitz. Herr Stevens saß auf dem Fahrersitz. Static electricity, he said excitedly. Statische Elektrizität, sagte er aufgeregt. Aufgeregt, excitedly, aufgeregt. A-U-F-G-E-R-E-G-T, aufgeregt. Statische Elektrizität, sagte er aufgeregt. Statische Elektrizität, sagte er aufgeregt. Wind is fast. The dust is charging the air. Do you smell it? Wind ist rasend schnell. Der Staub fliegt in der Luft. Riechst du das? Staub. Dust. Staub. S-T-A-U-B. Staub. Der Wind ist rasend schnell. Der Staub fliegt in der Luft. Riechst du das? Der Wind ist rasend schnell. Der Staub fliegt in der Luft. Riechst du das? Smelt burnt, said Sarah. Riecht verbrannt, sagte Sarah. Riecht. Smelt's. Riecht. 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 Riecht verbrannt, sagte Sarah. Riecht verbrannt, sagte Sarah. Very strange for such a clear day. Sehr seltsam für einen solch klaren Tag. Sehr seltsam für einen solch klaren Tag. Lasst uns aufbrechen. Aufbrechen. Get moving. Aufbrechen. A-U-F-B-R-E-C-H-E-N. Aufbrechen. Lasst uns aufbrechen. Lasst uns aufbrechen. The road was a series of sharp switchbacks. Die Straße hatte viele Schlaglöcher. Schlaglöcher. Switchbacks. Schlaglöcher. Sch-C-H-L-A-G-L-O-Umlaut-C-H-E-R-S-Laglöcher. Die Straße hatte viele Schlaglöcher. Die Straße hatte viele Schlaglöcher. Sometimes the sky would disappear under a canopy of pine trees. Manchmal verschwand der Himmel hinter den Kiefern. Himmel. Sky. Himmel. H-I-M-M-E-L. Himmel. Manchmal verschwand der Himmel hinter den Kiefern. Manchmal verschwand der Himmel hinter den Kiefern. Wiff felt herself take a deep breath. Wiff atmete tief ein. Atmete. Took a breath. Atmete. A-T-M-E-T-E atmete. Wiff atmete tief ein. Wiff atmete tief ein. The car wheezed. Das Auto keuchte. Keuchte. Weased. Keuchte. K-E-U-C-H-T-E. Keuchte. Das Auto keuchte. Das Auto keuchte. We are gaining altitude, said their father. Wir gewinnen an Höhe, sagte ihr Vater. Höhe. Altitude. Höhe. H-O-U-M-Laut-H-E. Höhe. Wir gewinnen an Höhe, sagte ihr Vater. Wir gewinnen an Höhe, sagte ihr Vater. Colossal white domes appeared intermittently on rocky outcrops. Kolossal weiße Kuppeln erschienen an felsigen Lichtungen. They winked in and out of view through the looming trees. Hin und wieder sah man sie zwischen den Bäumen. Bäume. Trees. Bäume. B-A-U-M-Laut-U-M-E. Bäume. Hin und wieder sah man sie zwischen den Bäumen. Hin und wieder sah man sie zwischen den Bäumen. What are those big white buildings? Asked Sarah. Was sind diese großen weißen Gebäude? Fragte Sarah. Gebäude. Buildings. Gebäude. G-E-B-A-U-D-E. Gebäude. Was sind diese großen weißen Gebäude? Fragte Sarah. Was sind diese großen weißen Gebäude? Fragte Sarah. Old telescope domes. Alte Funktürme. Alte Funktürme. Telescope domes. Funktürme. F-U-N-K-T-U-M-Laut-R-M-E. Funktürme. Alte Funktürme. Alte Funktürme. Dieser Ort war ein großes Observatorium in den 1950er Jahren. Observatorium. Observatory. O-B-S-E-R-V-A-T-O-R-I-U-M. Observatorium. Dieser Ort war ein großes Observatorium in den 1950er Jahren. Decommissioned. Decommissioned. Stillgelegt. Stillgelegt. Decommissioned. S-T-I-L-L-G-E-L-E-G-T. Stillgelegt. Stillgelegt. Abandoned. Verlassen. Verlassen. V-E-R-L-A-S-S-E-N. Verlassen. Verlassen. The shells are still here. Die Muscheln sind immer noch hier. Muscheln. Shells. Muscheln. M-U-S-C-H-E-L-N. Muscheln. Die Muscheln sind immer noch hier. Die Muscheln sind immer noch hier. A hard left corner had a pull out. Das Auto machte einen Ausreißer nach links. Ausreißer. Pull out. Ausreißer. A-U-S-R-E-I-S-Z-E-R. Ausreißer. Das Auto machte einen Ausreißer nach links. Das Auto machte einen Ausreißer nach links. Gravel crunched under the tires as they stopped. Kies knirschte unter den Reifen, als sie stoppten. Kies. Gravel. Kies. K-I-E-S. Kies. Kies knirschte unter den Reifen, als sie stoppten. Kies knirschte unter den Reifen, als sie stoppten. Manchmal roch die Luft nach Asche. A-S-C-H-E. Asche. Manchmal roch die Luft nach Asche. Burnt pine trees lined the ridge. Verbrannte Kiefern, die am Weg standen. Weg. Rich. Weg. W-E-G. Weg. Verbrannte Kiefern, die am Weg standen. Verbrannte Kiefern, die am Weg standen. They looked like skeletons against the fading sky. Sie sahen aus wie Skelette im blassen Himmel. Skelette. Skeletons. Skelette. S-K-E-L-E-T-T-E. Skelette. Sie sahen aus wie Skelette im blassen Himmel. Sie sahen aus wie Skelette im blassen Himmel. The sky was open and clear. Der Himmel war offen und klar. Klar. Clear. K-L-A-R. Klar. Der Himmel war offen und klar. Der Himmel war offen und klar. This is a good spot, said Mr. Stevens. Das ist ein guter Ort, sagte Herr Stevens. Das ist ein guter Ort, sagte Herr Stevens. Er nahm Baby Anthony auf den Rücken. Er nahm Baby Anthony auf den Rücken. Er überprüfte sein großes Handy. Er überprüfte sein großes Handy. Er überprüfte sein großes Handy. We are right on time. Wir sind pünktlich. Pünktlich. Right on time. P-U-Umlaut N-K-T-L-I-C-H. Pünktlich. Wir sind pünktlich. Wir sind pünktlich. Twenty seconds. Zwanzig Sekunden. Zwanzig. Z-W-A-N-Z-I-G. Zwanzig. Zwanzig Sekunden. Zwanzig Sekunden. This app is very accurate. Diese App ist sehr genau. Genau. Accurate. Genau. G-E-N-A-U. Diese App ist sehr genau. Diese App ist sehr genau. Keep your eyes open. Halte deine Augen offen. Offen. Open. Offen. O-F-F-E-N. Offen. Halte deine Augen offen. Halte deine Augen offen. The app will beep the last ten seconds. The app peeped. Die letzten zehn Sekunden. Peeped. Beep. Peeped. P-I-E-P-T. Pieped. Die App piept die letzten zehn Sekunden. Die App piept die letzten zehn Sekunden. He held his large cell phone up to the horizon. Er hielt sein großes Handy hoch über den Horizont. The gyroscope in the phone lined up the stars in the sky perfectly with the stars on the screen. Das Telefon bildete die Sterne am Himmel perfekt auf dem Bildschirm ab. Bildschirm. Screen. Bildschirm. B-I-L-D-S-C-H-I-R-M. Bildschirm. Das Telefon bildete die Sterne am Himmel perfekt auf dem Bildschirm ab. Das Telefon bildete die Sterne am Himmel perfekt auf dem Bildschirm ab. Venus hung low and bright on the horizon. Venus hing niedrig und hell am Horizont. Hell. Bright. Hell. H-E-L-L. Hell. Venus hing niedrig und hell am Horizont. Venus hing niedrig und hell am Horizont. The space station should be coming up over the horizon right over there. The app let out ten beeps. Die Raumstation sollte gleich am Himmel sichtbar sein. Dort. Die App löste zehn Pieptöne aus. Löst aus. Let out. Löst aus. L-O-Umlaut-S-T. Löst aus. Die Raumstation sollte gleich am Himmel sichtbar sein. Dort. Die App löste zehn Pieptöne aus. Viv found herself holding her breath. Viv hielt den Atem an. Atem. Breath. Atem. A-T-E-M. Atem. Viv hielt den Atem an. Sie konnte ihren Herzschlag hören. Herzschlag. Heartbeat. Herzschlag. H-E-R-Z-S-C-H-L-A-G. Herzschlag. Sie konnte ihren Herzschlag hören. Sie konnte ihren Herzschlag hören. There, shouted Viv. Dort schrie Viv. Schrie. Shoutet. S-C-H-R-I-E. Schrie. Dort schrie Viv. Dort schrie Viv. She pointed straight ahead, low on the horizon. Sie zeigte geradeaus in den Himmel. Geradeaus. Ein Wort. Geradeaus. Straight ahead. Geradeaus. G-E-R-A-D-E-A-U-S. Geradeaus. Sie zeigte geradeaus in den Himmel. Sie zeigte geradeaus in den Himmel. Wow. I've never seen it so bright. Beeindruckend. Ich habe es noch nie so hell gesehen. Beeindruckend. Wow oder impressing. Beeindruckend. B-E-E-I-N-D-R-U-C-K-E-N-D. Beeindruckend. Beeindruckend. Ich habe es noch nie so hell gesehen. Beeindruckend. Ich habe es noch nie so hell gesehen. Great view here, Dad. Tolle Aussicht hier, Papa. Aussicht. View. Aussicht. A-U-S-S-I-C-H-T. Aussicht. Tolle Aussicht hier, Papa. Tolle Aussicht hier, Papa. Good call. Said Sarah breathlessly. Gute App. sagte Sarah. Atemlos. Atemlos. Breathlessly. Atemlos. A-T-E-M-L-O-S. Atemlos. Gute App. sagte Sarah. Atemlos. Gute App. sagte Sarah. Atemlos. The brightest object in the sky broke from behind light clouds and twinkled in the sky. Das helle Objekt am Himmel durchbrach die leichten Wolken und funkelte am Himmel. Funkelte. Twinkled. Funkelte. F-U-N-K-E-L-T-E. Funkelte. Das helle Objekt am Himmel durchbrach die leichten Wolken und funkelte am Himmel. Das helle Objekt am Himmel durchbrach die leichten Wolken und funkelte am Himmel. It sailed upwards from the horizon. Es segelte immer weiter nach oben. Segelte. S-E-G-E-L-T-E. Segelte. Es segelte immer weiter nach oben. Es segelte immer weiter nach oben. Nun flog es direkt über ihren Köpfen. Köpfe. Heads. Köpfe. K-O-Umlaut P-F-E. Köpfe. Nun flog es direkt über ihren Köpfen. Nun flog es direkt über ihren Köpfen. It's so fast, said Sarah. Es ist so schnell, sagte Sarah. Schnell. S-C-H-N-E-L-L. Schnell. Es ist so schnell, sagte Sarah. Es ist so schnell, sagte Sarah. 4,7 Meilen pro Sekunde. Sekunde. Second. Sekunde. S-E-K-U-N-D-E. Sekunde. 4,7 Meilen pro Sekunde. 4,7 Meilen pro Sekunde. That's 120,500 Meiles per Hour. Das ist 120,500 Meilen pro Stunde. Stunde. Our. Stunde. S-T-U-N-D-E. Das sind 120,500 Meilen pro Stunde. Das sind 120,500 Meilen pro Stunde. Orbits the Earth every 90 minutes. Umkreist die Erde alle 90 Minuten. Umkreist. Orbits. Umkreist. U-M-K-R-E-I-S-T. Umkreist. Umkreist die Erde alle 90 Minuten. Umkreist die Erde alle 90 Minuten. 15 Orbits a day. 15 Umlaufbahnen pro Tag. Umlaufbahnen. Orbits. Umlaufbahnen. U-M-L-A-U-F-B-A-H-N-E-N. Umlaufbahnen. 15 Umlaufbahnen pro Tag. 15 Umlaufbahnen pro Tag. I re-iterate that. You are a nerd. Laughed Sarah. Ich kann nur wiederholen, Papa. Du bist ein Nerd. Lachte Sarah. Wiederholen. Re-iterate. Wiederholen. W-I-E-D-E-R-H-O-L-E-N. Wiederholen. Ich kann nur wiederholen, Papa. Du bist ein Nerd. Lachte Sarah. Ich kann nur wiederholen, Papa. Du bist ein Nerd. Lachte Sarah. What's the altitude? Asked Wiff. Was ist die Höhe? Fragte Wiff. Höhe, altitude. Höhe. H-O-Umlaut H-E. Höhe. Was ist die Höhe? Fragte Wiff. Was ist die Höhe? Fragte Wiff. Good question, said Mr. Stevens. Gute Frage, sagte Herr Stevens. Frage. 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 F-R-A-G-E. Frage. Gute Frage, sagte Herr Stevens. Gute Frage, sagte Herr Stevens. 227 nautical miles. 227 nautische Meilen. Nautisch. Nautical. Nautisch. N-A-U-T-I-S-C-H. Nautisch. 227 nautische Meilen. 227 nautische Meilen. 238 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 nautische Meilen. 248 nautische Meilen. 248 nautische Meilen. 248 nautische Meilen. 258 nautische Meilen. 268 nautische Meilen. 278 nautische Meilen. 278 nautische Meilen. 278 nautische Meilen. 278 nautische Meilen. D-R-I-G. Niedrig. Niedrigste Erdumlaufbahn. Niedrigste Erdumlaufbahn. Nautical miles. Nautische Meilen. Nautische Meilen. Nautische Meilen. 1.15 miles. 1,15 Meilen. 1,15 Meilen. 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 M-E-I-L-E-N. 1,15 Meilen. 1,15 Meilen. That's 250 Meilen. Das ist also 250 Meilen. Pfui. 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 I'm gonna puke. Said Sarah. Ich muss kotzen. Sagte Sarah. Kotzen. Puke. K-O-T-Z-E-N. Kotzen. Ich muss kotzen. Sagte Sarah. Ich muss kotzen. Sagte Sarah. How many people on board? Asked Viv curiously. Wie viele Leute sind an board? Fragte Viv neugierig. Neugierig. Curiously. Neugierig. N-E-U-G-I-E-R-I-G. Neugierig. Wie viele Leute sind an board? Fragte Viv neugierig. Wie viele Leute sind an board? Fragte Viv neugierig. Six. Sechs. S-E-C-H-S. Sechs. Sechs. Want to go? Wollen wir mitfliegen? Mitfliegen. M-I-T-F-L-I-E-G-E-N. Mitfliegen. Wollen wir mitfliegen? Wollen wir mitfliegen? Sure, she said. Sicher, sagte sie. Sicher. Sure. S-I-C-H-E-R. Sicher. Sicher, sagte sie. Sicher, sagte sie. Tonight. Heute Abend. Abend. Evening or tonight. Abend. A-B-E-N-D. Abend. Heute Abend. Heute Abend. We'll probably have to book in advance, laughed her father. Wir müssen wahrscheinlich im Voraus buchen, lachte ihr Vater. Im Voraus. In advance. Voraus. V-O-R-A-U-S. Voraus. Wir müssen wahrscheinlich im Voraus buchen, lachte ihr Vater. Wir müssen wahrscheinlich im Voraus buchen, lachte ihr Vater. Fastest flight time up there was six hours. Die schnellste Flugzeit dorthin war sechs Stunden. Flugzeit. Flight time. Flugzeit. F-L-U-G-Z-E-I-T. Flugzeit. Die schnellste Flugzeit dorthin war sechs Stunden. Die schnellste Flugzeit dorthin war sechs Stunden. But sometimes it can take three to four days. Aber manchmal kann es drei bis vier Tage dauern. Manchmal. Sometimes. Manchmal. M-A-N-C-H-M-A-L. Manchmal. Aber manchmal kann es drei bis vier Tage dauern. Aber manchmal kann es drei bis vier Tage dauern. It's brighter than an airplane. Sarah said horsely. Es ist heller als ein Flugzeug, sagte Sarah heiser. Heiser. Horsely. Heiser. H-E-I-S-E-R. Heiser. Es ist schneller als ein Flugzeug, sagte Sarah heiser. Es ist schneller als ein Flugzeug, sagte Sarah heiser. She squeezed the words out through her craned neck. Sie drückte die Worte durch ihren Rollkragenpullover. Drückte. Squeezed. Drückte. D-R-U-Umlaut-C-K-T-E drückte. Sie drückte die Worte durch ihren Rollkragenpullover. Sie drückte die Worte durch ihren Rollkragenpullover. Magnitude. Minus four this evening, said their dad. Magnitude. Minus vier heute Abend, sagte ihr Vater. Magnitude. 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 M-A-G-N-I-T-U-Umlaut-D-E. Magnitude. Magnitude minus vier heute Abend, sagte ihr Vater. Magnitude minus vier heute Abend, sagte ihr Vater. I've never seen it so bright. The brightest star in the sky is rated at magnitude one. Ich habe noch nie sowas Helles gesehen. Der hellste Stern am Himmel ist Magnitude eins. H-E-L-L-S-T-E. H-E-L-L-S-T-E. That's Sirius, the dog star. Das ist Sirius, der Hundestern. Hundestern, dog star. Hundestern. H-U-N-D-E-S-T-E-R-N. Hundestern. Das ist Sirius, der Hundestern. Das ist Sirius, der Hundestern. You can see it in summer. Man kann ihn im Sommer sehen. Sommer, summer. S-O-M-M-E-R. Man kann ihn im Sommer sehen. Man kann ihn im Sommer sehen. The full moon is magnitude minus thirteen. Der Vollmond ist Magnitude minus dreizehn. Der schwächste, sichtbare Stern ist Magnitude sechs. Schwächste, faintest, schwächste. S-C-H-W-A-Umlaut C-H-S-T-E, schwächste. Der schwächste, sichtbare Stern ist Magnitude sechs. Der schwächste, sichtbare Stern ist Magnitude sechs. It's brighter than an airplane. Es ist heller als ein Flugzeug. Flugzeug, airplane, Flugzeug. Flugzeug, fl-u-g-z-e-u-g, Flugzeug. Es ist heller als ein Flugzeug. Es ist heller als ein Flugzeug. It's a lot bigger too. Es ist auch viel größer. Viel, a lot, viel, V-I-E-L, viel. Es ist auch viel größer. Es ist auch viel größer. So groß wie ein Fußballfeld, wenn die Sonnenkollektoren eingesetzt werden. Eingesetzt, deployed. Eingesetzt, E-I-N-G-E-S-E-T-Z-T, eingesetzt. So groß wie ein Fußballfeld, wenn die Sonnenkollektoren eingesetzt werden. So groß wie ein Fußballfeld, wenn die Sonnenkollektoren eingesetzt werden. Das Wohnzimmer ist so groß wie ein Haus mit sechs Zimmern. Das Wohnzimmer ist so groß wie ein Haus mit sechs Zimmern. Das Wohnzimmer ist so groß wie ein Haus mit sechs Zimmern. Das Wohnzimmer ist so groß wie ein Haus. 450 tons. Wiegt 450 tonnen. Tonnen. Tons. T-O-N-N-E-N. Tonnen. Wiegt 450 tonnen. Wiegt 450 tonnen. Das ist wie wenn 450 Autos um die Erde fliegen. Das ist wie wenn 450 Autos um die Erde fliegen. Wiff hatte Schmerzen im Nacken vom Hochstarren. Schmerzen, cramp. Schmerzen. S-C-H-M-E-R-Z-E-N. Schmerzen. Wiff hatte Schmerzen im Nacken vom Hochstarren. Wiff hatte Schmerzen im Nacken vom Hochstarren. The space station must have passed in back of a wisp of cloud. Die Raumstation war jetzt hinter den Wolken verschwunden. Wolken. Clouds. Wolken. W-O-L-K-E-N. Wolken. Die Raumstation war jetzt hinter den Wolken verschwunden. Blitzten. Blitzten. Blinkt. Blitzten. B-L-I-T-Z-T-E-N. Blitzten. Ihre Lichter blitzten auf. Dann kam sie zurück, heller als jeder Stern. Heller. Brighter. Heller. H-E-L-L-E-R. Heller. Dann kam sie zurück, heller als jeder Stern. Dann kam sie zurück, heller als jeder Stern. It twinkled again. Dann sah man ein Funkeln. Funkeln. Twinkle. Funkeln. Funkeln. F-U-N-K-E-L-N. Funkeln. Dann sah man ein Funkeln. Dann sah man ein Funkeln. Then it shimmelt. Dann ein Schimmern. Schimmern. S-C-H-I-M-M-E-R-N. Dann ein Schimmern. Dann ein Schimmern. It wiggled. Plötzlich wackelte. Sie wackelte. Wiggled. Wackelte. W-A-C-K-E-L-T-E. Wackelte. Plötzlich wackelte sie. Plötzlich wackelte sie. It looked as if it were passing through wavy water. Es sah aus, als würde sie welliges Wasser passieren. Wellig. Wavy. Wellig. W-E-L-L-I-G. Wellig. Es sah aus, als würde sie welliges Wasser passieren. Es sah aus, als würde sie welliges Wasser passieren. Then it disappeared again. Dann verschwand sie wieder. Dann verschwand sie wieder. Verschwand. Disappeared. Verschwand. V-E-R-S-C-H-W-A-N-D. Verschwand. Dann verschwand sie wieder. Dann verschwand sie wieder. Hey, where did it go again, she said. Hey, wo ist sie hin, sagte sie. Hey, wo ist sie hin, sagte sie. Hey, wo ist sie hin, sagte sie. That's weird. Das ist komisch. Komisch. Weird. Komisch. K-O-M-I-S-C-H. Komisch. Das ist komisch. Das ist komisch. No clouds up there. Keine Wolken dort oben. Oben. Up there. Oben. O-B-E-N. Oben. Keine Wolken dort oben. Keine Wolken dort oben. It looked wavy for a second. Ich habe einen Wirbel gesehen. Wirbel. Well. Wirbel. Ich habe einen Wirbel gesehen. Ich habe einen Wirbel gesehen. I saw that too. Das habe ich auch gesehen. Auch. Too. Auch. A-U-C-H. Auch. Das habe ich auch gesehen. Das habe ich auch gesehen. Could be atmospheric distortion. Könnte eine atmosphärische Verzerrung sein. Verzerrung. Distortion. Verzerrung. V-E-R-Z-E-R-R-U-N-G. Verzerrung. Könnte eine atmosphärische Verzerrung sein. Könnte eine atmosphärische Verzerrung sein. Was Sterne zum Leuchten bringt. Leuchten. Twinkle. Leuchten. L-E-U-C-H-T-E-N. Leuchten. Was Sterne zum Leuchten bringt. Was Sterne zum Leuchten bringt. Und was Sonnenuntergänge die Farbe verleiht. Sonnenuntergänge. Sunsets. Sonnenuntergänge. Ein Wort. S-O-N-N-E-N-U-N-T-E-R-G-A-U-M-L-A-U-T-N-G-E. Sonnenuntergänge. Und was Sonnenuntergängen die Farbe verleiht. But where did it go? Aber wo ist sie abgeblieben? Abgeblieben. A-B-G-E-B-L-I-E-B-E-N. Abgeblieben. Aber wo ist sie abgeblieben? Aber wo ist sie abgeblieben? I don't see it. The dad said quizzically. Ich sehe sie nicht, sagte ihr Vater mit fragendem Blick. Fragend. Quizzical. Fragend. F-R-A-G-E-N-D. Ich sehe sie nicht, sagte ihr Vater mit fragendem Blick. Ich sehe sie nicht, sagte ihr Vater mit fragendem Blick. There it is, said Wiff. Da ist sie, sagte Wiff. Da ist sie, sagte Wiff. Da ist sie, sagte Wiff. Back towards the left. Da links. Links, left. Links. L-I-N-K-S. Links. Da links. Da links. It was halfway back towards the horizon. Sie war auf halbem Weg in Richtung Horizont. Halber Weg. Halfway. Halber Weg. Sie war auf halbem Weg in Richtung Horizont. Sie war auf halbem Weg in Richtung Horizont. Wow, said the dad. Wow, sagte ihr Vater. Wow, sagte ihr Vater. Wow, sagte ihr Vater. That is quite an optical illusion. Das ist wohl eine optische Täuschung. Täuschung. Illusion. Täuschung. T-A-Umlaut U-S-C-H-U-N-G. Täuschung. Das ist wohl eine optische Täuschung. Das ist wohl eine optische Täuschung. I would have sworn it went backwards. Ich hätte schwören können, dass sie rückwärts flog. Rückwärts. Backwards. Rückwärts. Rückwärts. R-U-Umlaut C-K-W-A-Umlaut R-T-S. Rückwärts. Ich hätte schwören können, dass sie rückwärts flog. Ich hätte schwören können, dass sie rückwärts flog. The atmosphere must be really playing tricks on us. Die Atmosphäre hält alle Tricks für uns bereit. Atmosphäre. Atmosphäre. A-T-M-O-S-P-H-A-Umlaut R-E-Atmosphäre. Die Atmosphäre hält alle Tricks für uns bereit. Die Atmosphäre hält alle Tricks für uns bereit. Did it just speed up? Asked Wiff. Hat sie einfach beschleunigt? Beschleunigt. Fragte Wiff. Beschleunigt. Speed up. Beschleunigt. B-E-S-C-H-L-E-U-N-I-G-T. Beschleunigt. Hat sie einfach beschleunigt? Fragte Wiff. Hat sie einfach beschleunigt? Fragte Wiff. No, the speed should always be constant. Nein, die Geschwindigkeit sollte immer konstant sein. Nein, die Geschwindigkeit sollte immer konstant sein. Nein, die Geschwindigkeit sollte immer konstant sein. In another 30 seconds, the station was on the opposite horizon. In 30 Sekunden war die Raumsonde auf der gegenüberliegenden Seite des Horizonts. Gegenüberliegend. Opposite. Gegenüberliegend. G-E-G-E-N-U-Umlaut-B-E-R-L-I-E-G-E-N-D. Gegenüberliegend. In 30 Sekunden war die Raumsonde auf der gegenüberliegenden Seite des Horizonts. In 30 Sekunden war die Raumsonde auf der gegenüberliegenden Seite des Horizonts. It blinked out. Ein Blinken war zu sehen. Blinken. B-L-I-N-K-E-N. Blinken. Ein Blinken war zu sehen. Ein Blinken war zu sehen. Wow. Beeindruckend. Beeindruckend. B-E-E-I-N-D-R-U-C-K-E-N-D. Beeindruckend. Beeindruckend. That was awesome, said Wiff breathlessly. Das ist wunderbar, sagte Wiff atemlos. Atemlos, breathlessly. Atemlos. A-T-E-M-L-O-S. Das ist wunderbar, sagte Wiff atemlos. Das ist wunderbar, sagte Wiff atemlos. Thanks, Dad. Danke, Papa. Danke. D-A-N-K-E. Danke. Danke, Papa. Danke, Papa. My pleasure, kiddo. Mit Vergnügen, kiddo. Vergnügen, pleasure. Vergnügen. V-E-R-G-N-U-Umlaut G-E-N. Vergnügen. Mit Vergnügen, kiddo. Mit Vergnügen, kiddo. Sarah turned back towards the direction of the setting sun. Sarah drehte sich in Richtung Sonnenuntergang. Richtung. Direction. Richtung. R-I-C-H-T-U-N-G. Richtung. Sarah drehte sich in Richtung Sonnenuntergang. Sarah drehte sich in Richtung Sonnenuntergang. A reddish glow hung in the sky. Ein rötliches Glühen. Hing am Himmel. Glühen. Glow. Glühen. G-L-U-Umlaut H-E-N. Glühen. Ein rötliches Glühen hing am Himmel. Ein rötliches Glühen hing am Himmel. It was deathly quiet. Es war todesstill. Todesstill. Deathly quiet. Todesstill. T-O-D-E-S-S-T-I-L-L. Todesstill. Es war todesstill. Es war todesstill. She thought she could smell the burnt toast smell of the dust devil from the lower parking. Der Geruch von verbrannter Erde und Staub ging. Der Geruch von verbrannter Erde und Staub ging ihr nicht mehr aus der Nase. Shall we watch the sun go down, she asked? Sollen wir uns den Sonnenuntergang ansehen? Sollen wir uns den Sonnenuntergang ansehen? fragte sie. Sollen wir uns den Sonnenuntergang ansehen? fragte sie. Den Sonnenuntergang? sagte ihr Vater mit fragendem Blick? Den Sonnenuntergang? sagte ihr Vater mit fragendem Blick? Den Sonnenuntergang? sagte ihr Vater mit fragendem Blick? The sun went down half an hour ago. Die Sonne ist vor einer halben Stunde untergegangen. Halbe Stunde, half an hour, halb, h-a-l-b, halb. Die Sonne ist vor einer halben Stunde untergegangen. Die Sonne ist vor einer halben Stunde untergegangen. There shouldn't be any. His eyes narrowed as he looked at horizon in the direction of the sunset. Das kann doch nicht. Seine Augen verengten sich, als er den Sonnenuntergang am Horizont sah. Verengten. Narrowed. Verengten. V-E-R-E-N-G-T-E-N. Verengten. Das kann doch nicht. Seine Augen verengten sich, als er den Sonnenuntergang am Horizont sah. Das kann doch nicht. Seine Augen verengten sich, als er den Sonnenuntergang am Horizont sah. A red glow hung in the sky above where the sun had gone down. Ein rotes Glühen hing am Himmel darüber, wo die Sonne sich verabschiedete. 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 Gun down. Verabschiedete. V-E-R-A-B-S-C-H-I-E-D-E-T-E. Verabschiedete. Ein rotes Glühen hing am Himmel darüber, wo die Sonne sich verabschiedete. Ein rotes Glühen hing am Himmel darüber, wo die Sonne sich verabschiedete. Er starrte. Starrte. S-T-A-R-R-T-E. Er starrte. Er starrte. Everyone stared. Alle starrten. Alle. Everyone. A-L-L-E. Alle starrten. Alle starrten. Is that a forest fire? Asked Wiff. Ist das ein Waldbrand? Fragte Wiff. Waldbrand. Forest fire. Waldbrand. W-A-L-D-B-R-A-N-D. Waldbrand. Ist das ein Waldbrand? Fragte Wiff. Ist das ein Waldbrand? Fragte Wiff. There are no forest fires burning right now. Es gibt jetzt keine Waldbrände. Jetzt. Right now. Jetzt. J-E-T-Z-T. Jetzt. Es gibt jetzt keine Waldbrände. Es gibt jetzt keine Waldbrände. I checked this morning before we left. Ich habe heute Morgen alles geprüft, bevor wir gegangen sind. Geprüft. G-E-P-L-U-Umlaut-F-T. Geprüft. Ich habe heute Morgen alles geprüft, bevor wir gegangen sind. Ich habe heute Morgen alles geprüft, bevor wir gegangen sind. Aber das ist eine Rauchwolke. Rauchwolke. Cloud of smoke. Rauchwolke. R-A-U-C-H-W-O-L-K-E. Rauchwolke. Aber das ist eine Rauchwolke. Aber das ist eine Rauchwolke. It's moving upwards. Sie bewegt sich nach oben. Bewegt. Moving. Moving. Bewegt. B-E-W-E-G-T. Bewegt. Sie bewegt sich nach oben. Sie bewegt sich nach oben. It's glowing from the reflection of the flames. Asked Wiff. Siehst du die Flammen? Fragte Wiff. Flammen. Flames. Flammen. F-L-A-M-M-E-N. Flammen. Siehst du die Flammen? Fragte Wiff. Siehst du die Flammen? Fragte Wiff. Lateral bolts of lightning stretched out from the cloud. Flammen stiegen aus der Wolke. Stiegen. Stretched out. Stiegen. S-T-I-E-G-E-N. Stiegen. Flammen stiegen aus der Wolke. Flammen stiegen aus der Wolke. It's moving fast. Sie bewegt sich schnell. Schnell. S-C-H-N-E-L-L. Schnell. Sie bewegt sich schnell. Sie bewegt sich schnell. And against the wind. Said her father pensively. Und gegen den Wind. Sagte ihr Vater besorgt. Besorgt. Pensively. Besorgt. B-E-S-O-R-G-T. Besorgt. Und gegen den Wind. Sagte ihr Vater besorgt. Und gegen den Wind. Sagte ihr Vater besorgt. A strong gust of wind pushed Sarah's loose blonde hair across her face. Ein starker Windstoß fegte Sarah's lockige blonden Haare über das Gesicht. Windstoß. Windstoß. Gust of wind. Windstoß. W-I-N-D-S-T-O-S-Z. Windstoß. Ein starker Windstoß fegte Sarah's lockigen blonden Haare über das Gesicht. Ein starker Windstoß fegte Sarah's lockigen blonden Haare über das Gesicht. Not this crazy wind again, she said. Nicht wieder dieser verrückte Wind, sagte sie. Verrückt. Crazy. Verrückt. V-E-R-R-U-Umlaut-C-K-T. Verrückt. Nicht wieder dieser verrückte Wind, sagte sie. Nicht wieder dieser verrückte Wind, sagte sie. Wiff looked up at one of the abandoned white telescope domes. Wiff sah zu einem der verlassenen weißen Funktürmen auf. Verlassen. Abandoned. Verlassen. V-E-R-L-A-S-S-E-N. Verlassen. Wiff sah zu einem der verlassenen weißen Funktürmen auf. Wiff sah zu einem der verlassenen weißen Funktürmen auf. They looked dark and menacing. Sie sahen dunkel und bedrohlich aus. Bedrohlich. Menacing. Bedrohlich. B-E-D-R-O-H-L-I-C-H. Bedrohlich. Sie sahen dunkel und bedrohlich aus. Sie sahen dunkel und bedrohlich aus. It towered above them. Sie ragten über ihnen. Ragten. Towered. Ragten. R-A-G-T-E-N. Ragten. Sie ragten über ihnen. Sie ragten über ihnen. It looked as if it were watching them. Es sah aus, als würden sie sie beobachten. Beobachten. Watching. Beobachten. B-E-O-B-A-C-H-T-E-N. Beobachten. Es sah aus, als würden sie sie beobachten. Es sah aus, als würden sie sie beobachten. Dad, let's get out of here. Dad, lass uns hier verschwinden. Verschwinden. Get out of here. Verschwinden. V-E-R-S-C-H-W-I-N-D-E-N. Verschwinden. Dad, lass uns hier verschwinden. Dad, lass uns hier verschwinden. This place give me the creeps, she said. Dieser Ort macht mir Angst. Angst. Creeps. Angst. A-N-G-S-T. Angst. Dieser Ort macht mir Angst, sagte sie. Dieser Ort macht mir Angst, sagte sie. My thoughts, exactly. Mir auch. Mir auch. Mir auch. Let's move. Lass uns gehen. Lass uns gehen. Lass uns gehen. Suddenly, the air smelled burnt. Plötzlich roch die Luft verbrannt. Plötzlich. Suddenly. Plötzlich. P-L-O-U-M-L-O-T-T-Z-L-I-C-H. Plötzlich roch die Luft verbrannt. Plötzlich roch die Luft verbrannt. Sarah was looking at the path. Sarah sah auf den Weg. Weg, path, Weg, W-E-G. Sarah sah auf den Weg. Sarah sah auf den Weg. A white light camera flash lit up her feet. Ein weißes Blitzlicht leuchtete auf ihre Füße. Ein weißes Blitzlicht leuchtete auf ihre Füße. Ein weißes Blitzlicht leuchtete auf ihre Füße. Sie dachte, das war nur Einbildung. Ein Bildung. Imagination. Ein Bildung. E-I-N-B-I-L-D-U-N-G. Ein Bildung. Sie dachte, das war nur Ein Bildung. Sie dachte, das war nur Ein Bildung. Did you guys see that light? A near-splitting crash of thunder cut her voice off. Hast du das Blitzen gesehen? Dann hörte sie einen ohrenbetäubenden Lärm. Ohrenbetäubend. Earsplitting. Ohrenbetäubend. O-H-R-E-N-B-E-T-A-Umlaut. U-B-E-N-D. Ohrenbetäubend. Hast du das Blitzen gesehen? Dann hörte sie einen ohrenbetäubenden Lärm. Hast du das Blitzen gesehen? Dann hörte sie einen ohrenbetäubenden Lärm. Baby Anthony hault. Baby Anthony heulte. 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 H-E-U-L-T-E. Heulte. Baby Anthony heulte. Let's move. Let's move. Her father's lips were forming words, but Wythe could not hear them. Lass uns gehen. Lass uns gehen. Die Lippen ihres Vaters bildeten Worte, aber Wythe konnte ihn nicht hören. Bildeten. Were forming. Bildeten. B-I-L-D-E-T-E-N. Bildeten. Lass uns gehen. Lass uns gehen. Die Lippen ihres Vaters bildeten Worte, aber Wythe konnte ihn nicht hören. Lass uns gehen. Lass uns gehen. Die Lippen ihres Vaters bildeten Worte, aber Wythe konnte ihn nicht hören. A loud ringing sounded in her ears. Ein lautes Klingeln klang in ihren Ohren. Klingeln. Ringing. Klingeln. K-L-I-N-G-E-L-N. Klingeln. Ein lautes Klingeln klang in ihren Ohren. Ein lautes Klingeln klang in ihren Ohren. She saw spots from the flash of light. Sie sah Blitzlichter. Blitzlichter. B-L-I-T-Z-L-I-C-H-T-E-R. Blitzlichter. Sie sah Blitzlichter. Sie sah Blitzlichter. She was being pushed towards the car. Sie wurde in Richtung Auto gedrängt. Gedrängt. Was being pushed. Gedrängt. G-E-D-R-A-um-laut-N-G-T. Gedrängt. Sie wurde in Richtung Auto gedrängt. Sie wurde in Richtung Auto gedrängt. Her dad was fumbling in his pocket for the key fob. Ihr Vater suchte in seiner Tasche nach dem Schlüssel. Schlüssel. The key. Schlüssel. S-C-H-L-U-Umlaut. S-S-E-L. Schlüssel. Ihr Vater suchte in seiner Tasche nach dem Schlüssel. He stepped at the button. Er drückte den Knopf. Knopf. Button. Knopf. K-N-O-P-F. Knopf. Er drückte den Knopf. Er drückte den Knopf. The car made no response. Das Auto reagierte nicht. Er drückte den Knopf. Made no response. Reagierte nicht. Reagierte. R-E-A-G-I-E-E-R-T. E. Reagierte. Das Auto reagierte nicht. Das Auto reagierte nicht. Er nahm Baby Anthony aus der Rückentüte und legte ihn auf den Boden. Er nahm Baby Anthony aus der Rückentüte und legte ihn auf den Boden. Er nahm Baby Anthony aus der Rückentüte und legte ihn auf den Boden. Baby Anthony did not like this. Baby Anthony gefiel das nicht. Gefiel nicht. Did not like. Gefiel. G-E-F-I-E-L. Gefiel. Baby Anthony gefiel das nicht. Baby Anthony gefiel das nicht. He howled louder. Er heulte lauter. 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 L-A-U-T-E-R. Lauter. Er heulte lauter. Er heulte lauter. They tried the car doors. Sie versuchten, die Autotüren zu öffnen. Versuchten. Tried. Versuchten. V-E-R-S-U-C-H-T-E-N. Versuchten. Sie versuchten, die Autotüren zu öffnen. Sie versuchten, die Autotüren zu öffnen. They were all jammed. Sie gingen nicht auf. Sie gingen nicht auf. Sie gingen nicht auf. The key fob was not working. Der Schlüssel funktionierte nicht. Funktionierte. Working. Funktionierte. F-U-N-K-T-I-O-N-I-E-R-T-E. Funktionierte. Der Schlüssel funktionierte nicht. Der Schlüssel funktionierte nicht. Another flash of white light crackled. Ein weiterer Blitz entlud sich. Crackled entlud sich. Entlud. E-N-T-L-U-D. Entlud. Ein weiterer Blitz entlud sich. Ein weiterer Blitz entlud sich. Eine unheimliche Stille wurde durch die Rufe ihres Vaters unterbrochen. Ein weiterer Blitz entlud sich. Ein weiterer Blitz entlud sich. Ein weiterer Blitz entlud sich. Eine unheimliche Stille wurde durch die Rufe ihres Vaters unterbrochen. Eine unheimliche Stille wurde durch die Rufe ihres Vaters unterbrochen. Put your hands over your ears. Viff covered her ears and lowered her head. Legt eure Hände auf eure Ohren. Viff bedeckte ihre Ohren und senkte ihren Kopf. Bedeckte. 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 B-E-D-E-C-K-T-E. Bedeckte. Bedeckte. Legt eure Hände auf eure Ohren. Viff bedeckte ihre Ohren und senkte ihren Kopf. Sie konnte fühlen, wie der Donner in ihrer Brust nachhaltte. Nachhalte. Reverberated. Nachhalt. N-A-C-H-H-A-L-L-T. Nachhalt. Sie konnte fühlen, wie der Donner in ihrer Brust nachhaltte. Sie konnte fühlen, wie der Donner in ihrer Brust nachhaltte. The ground shook. Der Boden bebte. Bebte. Schuck. Bebte. B-E-B-T-E. Bebte. Der Boden bebte. Der Boden bebte. She heard the crash of glass. Sie hörte das Bersten von Glas. Bersten crash. Bersten. B-E-R-S-T-E-N. Bersten. Sie hörte das Bersten von Glas. Her father had picked up a large rock. Ihr Vater hatte einen großen Stein aufgehoben. Er hatte ihn in das Fenster auf der Fahrerseite geschleudert. Er hatte ihn in das Fenster auf der Fahrerseite geschleudert. Er hatte ihn in das Fenster auf der Fahrerseite geschleudert. A round blister of cracked glass appeared on the window. Das Fenster war gesprungen. Gesprungen. Cracked. Gesprungen. G-E-S-P-R-U-N-G-E-N. Gesprungen. Das Fenster war gesprungen. Aber es brach nicht. Aber es brach nicht. Did break brach. B-R-A-C-H brach. Aber es brach nicht. Aber es brach nicht. He threw it again. Er warf ihn erneut. Erneut. Again. Er warf ihn erneut. Er warf ihn erneut. A hole appeared. Ein Loch erschien. Loch. Hole. Loch. L-O-C-H. Ein Loch erschien. Ein Loch erschien. He gripped the roof rack and kicked at the window. Er ergriff den Dachträger und warf ihn ins Fenster. Dachträger. Roof rack. Dachträger. D-A-C-H-T-R-A-Umlaut G-E-R. Dachträger. facilitate Er ergriff den Dachträger und warf ihn ins Fenster. Er ergriff den Dachträger und warf ihn ins Fenster. Glass showered into the car and to the ground. Glas splitterte ins Auto und auf den Boden. Splitterte, schauert. S-P-L-I-T-T-E-R-T-E, splitterte. Glas splitterte ins Auto und auf den Boden. Glas splitterte ins Auto und auf den Boden. Er erreichte das Innere des Autos und verriegelte die Türen. Er reichte, reichte, erreichte. E-R-R-E-I-C-H-T-E, erreichte. Er erreichte das Innere des Autos und verriegelte die Türen. Sarah was already securing Baby Anthony's backpack to the rear seat. Sarah schnallte Baby Anthony auf den Rücksitz. schnallte, was securing, schnallte, S-C-H-N-A-L-L-T-E, schnallte. Sarah schnallte Baby Anthony auf den Rücksitz. Sarah schnallte Baby Anthony auf den Rücksitz. Er schnallte Baby auf den Rücksitz, schnallte Baby auf den Rücksitz, schnallte Baby auf den Rücksitz. Strom, Power, Strom, S-T-R-O-M, Strom. Kein Strom, rief ihr Vater. Kein Strom, rief ihr Vater. Der Wind peitschte durch sein Haar. Peitschte, was whipping. Peitschte, P-E-I-T-S-C-H-T-E, peitschte. Er rannte zur Rückseite des Autos. Rückseite, Back, Rückseite, R-U-Umlaut, C-K-S-E-I-T-E, Rückseite. Aus dem Kofferraum zog er einen tragbaren Akku heraus. Tragbar, Portable, Tragbar, T-R-A-G-B-A-R, Tragbar. Aus dem Kofferraum zog er einen tragbaren Akku heraus. Sarah, give me a hand here. Sarah, hilf mir. Hilf. H-I-L-F, hilf. Sarah, hilf mir. Sarah, hilf mir. Hold the hood up. The wind was ferocious. Halt den Kofferraum auf. Der Wind blies stark. Blies was blowing. Blies, B-L-I-E-S, blies. Halt den Kofferraum auf. Der Wind blies stark. Halt den Kofferraum auf. Der Wind blies stark. It was pushing the hood of the car down. Er drückte die Haube des Autos nach unten. Haube, Hood, Haube, H-A-U-B-E, Haube. Er drückte die Haube des Autos nach unten. Er drückte die Haube des Autos nach unten. Sarah grunted as she pushed her arms over her head. Sarah stöhnte, als sie ihre Arme über den Kopf drückte. Stöhnte. Grunted. Stöhnte. S-T-O-Umlaut H-N-T-E. Stöhnte. Sarah stöhnte, als sie ihre Arme über den Kopf drückte. Sarah stöhnte, als sie ihre Arme über den Kopf drückte. She could already feel her arms burning with the effort. Sie konnte ihre Arme fühlen, die vor Anstrengung brannten. Anstrengung. Effort. Anstrengung. A-N-S-T-R-E-N-G-U-N-G. Anstrengung. Sie konnte ihre Arme fühlen, die vor Anstrengung brannten. Sie konnte ihre Arme fühlen, die vor Anstrengung brannten. Sarah, get in the driver's seat. Hit the start button when I tell you. Her father attached the portable battery to the car battery. Sarah geht zum Fahrersitz. Starte den Motor, wenn ich es sage. Ihr Vater befestigte den tragbaren Akku an der Autobatterie. Fahrersitz, driver's seat, Fahrersitz, F-A-H-R-E-R-S-I-T-Z, Fahrersitz. Sarah geht zum Fahrersitz. Starte den Motor, wenn ich es sage. Ihr Vater befestigte den tragbaren Akku an der Autobatterie. Sarah geht zum Fahrersitz. Starte den Motor, wenn ich es sage. Ihr Vater befestigte den tragbaren Akku an der Autobatterie. I'll be done in one more second. Ich werde in einer Sekunde fertig sein. Fertig sein, be done, fertig. F-E-R-T-I-G, fertig. Ich werde in einer Sekunde fertig sein. Ich werde in einer Sekunde fertig sein. There, okay Sarah, hit it. Dort, okay Sarah, start. Start, S-T-A-R-T. Dort, okay Sarah, start. Dort, okay Sarah, start. Sarah pushed the Start button. Sarah drückte den Startknopf. Drückte, pushed. Drückte, dr-r-u-um-laut-c-k-t-e drückte. Sarah drückte den Startknopf. Sarah drückte den Startknopf. The motor made gurgling sounds. Der Motor stotterte. Stotterte, made gurgling sounds. Stotterte, S-T-O-T-T-E-R-T-E. Der Motor stotterte. Der Motor stotterte. The weak battery struggled to turn the motor over. Die schwache Batterie zündete den Motor. Schwach, weak. Schwach. S-C-H-W-A-C-H, schwach. Die schwache Batterie zündete den Motor. Die schwache Batterie zündete den Motor. Her brown hair whipping at her face. Ihr braunes Haar peitschte in ihr Gesicht. Gesicht, face. G-E-S-I-C-H-T, Gesicht. Ihr braunes Haar peitschte in ihr Gesicht. Ihr braunes Haar peitschte in ihr Gesicht. Viff looked to the horizon. Viff sah zum Himmel. Himmel, sky. H-I-M-M-E-L, Himmel. Viff sah zum Himmel. Viff sah zum Himmel. The glowing red cloud was moving fast towards them. Die glühend rote Wolke bewegte sich schnell auf sie zu. Die glühend rote Wolke bewegte sich schnell auf sie zu. Die glühend rote Wolke bewegte sich schnell auf sie zu. Inside the cloud, bolts of lightning crackled. In der Wolke blitzten Blitze. Blitzten, crackled, blitzten, b-l-i-t-z-t-e-n, blitzten. In der Wolke blitzten Blitze. In der Wolke blitzten Blitze. Viff thought she could see faces illuminated by the flashes. Blitzten. Viff dachte, sie konnte Gesichter sehen. Von Blitzen erleuchtet. Erleuchtet. Illuminated. Erleuchtet. E-R-L-E-U-C-H-T-E-T. Erleuchtet. Viff dachte, sie könnte Gesichter sehen. Von Blitzen erleuchtet. Viff dachte, sie könnte Gesichter sehen. Von Blitzen erleuchtet. Durch die Skelette der verbrannten Bäume sah Viff den Berghang hinunter. Berghang, Mountainside. Berghang. B-E-R-G-H-A-N-G. Berghang. Durch die Skelette der verbrannten Bäume sah Viff den Berghang hinunter. Durch die Skelette der verbrannten Bäume sah Viff den Berghang hinunter. Dad. She shouted in Alarm. Dad schrie sie aufgeregt. Schrie. Schautet. Schrie. S-C-H-R-I-E. Schrie. Dad schrie sie aufgeregt. Dad schrie sie aufgeregt. Look. Sie. S-I-E-H. Sie. A cloud of thick black smoke was rolling up the mountainside. Eine Wolke aus dickem, schwarzen Rauch rollte den Berghang hinauf. Rauch. Smoke. Rauch. R-A-U-C-H. Rauch. Eine Wolke aus dickem, schwarzen Rauch rollte den Berghang hinauf. Eine Wolke aus dickem, schwarzen Rauch rollte den Berghang hinauf. The car roared to life. Das Auto sprang an. Sprang. S-P-R-A-N-G. Sprang. Das Auto sprang an. Das Auto sprang an. Let's move, shouted her dad over the wind. Nichts wie weg, schrie ihr Vater. Nichts wie weg, schrie ihr Vater. Nichts wie weg, schrie ihr Vater. He ripped the wires of the portable battery from the main battery and ran to the driver's door. Er riss die Drähte der tragbaren Batterie von der Hauptbatterie ab und rannte zur Fahrertür. Er riss die Drähte der tragbaren Batterie von der Hauptbatterie ab und rannte zur Fahrertür. Er riss die Drähte der tragbaren Batterie ab und rannte zur Fahrertür. Wiff, let her arms relax. Wiff entspannte ihre Arme. Entspannte. Relaxed. Entspannte. E-N-T-S-P-A-N-N-T-E. Wiff entspannte ihre Arme. Wiff entspannte ihre Arme. Eine Böe riss die Haube des Autos aus ihren Händen. Böe. Gast. Böe. B-O-Umlaut-E. Böe. Eine Böe riss die Haube des Autos aus ihren Händen. Eine Böe riss die Haube des Autos aus ihren Händen. It slammed shut. Sie schlug zu. Schlug. Slammed. Schlug. S-C-H-L-U-G. Schlug. Sie schlug zu. Sie schlug zu. Her dad tossed the portable battery into the front seat and took the wheel. Ihr Vater warf den tragbaren Akku auf den Vordersitz und griff das Lenkrad. Lenkrad. Wheel. Lenkrad. Lenkrad. L-E-N-K-R-A-D. Lenkrad. Ihr Vater warf den tragbaren Akku auf den Vordersitz und griff das Lenkrad. Wiff hatte kaum Zeit, auf den Beifahrersitz zu gelangen, bevor ihr Vater das Auto bewegte. Kaum. Kaum. Barely. Kaum. K-A-U-M. Kaum. Wiff hatte kaum Zeit, auf den Beifahrersitz zu gelangen, bevor ihr Vater das Auto bewegte. He swung it onto the asphalt and accelerated around the corner down the hill. Er lenkte auf den Asphalt und raste den Hügel hinunter. Raste. Accelerated. Raste. R-A-S-T-E. Raste. Er lenkte auf den Asphalt und raste den Hügel hinunter. Er lenkte auf den Asphalt und raste den Hügel hinunter. Wiff caught her breath as they rounded the turn. Wiff holte tief Luft, als sie um die Kurve flitzten. An impenetrable wall of smoke blocked their path. Eine undurchdringliche Rauchwand blockierte ihren Weg. Undurchdringlich. Impenetrable. Undurchdringlich. U-N-D-U-R-C-H-D-R-I-N-G-L-I-C-H. Undurchdringlich. Eine undurchdringliche Rauchwand blockierte ihren Weg. Eine undurchdringliche Rauchwand blockierte ihren Weg. Part 2. Zweiter Teil. Zweiter Teil. Zweiter Teil. Seedbelts, shouted her dad. Sicherheitsgurt, rief ihr Vater. Sicherheitsgurt, Seedbelt. Sicherheitsgurt. S-I-C-H-E-R-H-E-I-T-S-G-U-R-T. Sicherheitsgurt, rief ihr Vater. Sicherheitsgurt, rief ihr Vater. Der Wind wehte Trümmer durch das kaputte Fenster in die Kabine. Trümmer. Debrise. Trümmer. T-R-U-Umlaut M-M-E-R. Trümmer. Der Wind wehte Trümmer durch das kaputte Fenster in die Kabine. Der Wind wehte Trümmer durch das kaputte Fenster in die Kabine. Dad, slow down, screamed Sarah over the wind from the backseat. Vater, langsamer, schrie Sarah über den Wind vom Rücksitz aus. Langsam, slow, langsam. L-A-N-G-S-A-M, langsam. Vater, langsamer, schrie Sarah vom Rücksitz aus über den Wind. Vater, langsamer, schrie Sarah vom Rücksitz aus über den Wind. We can't see. Wir können nichts mehr sehen. Sehen, see, sehen, S-E-H-E-N, sehen. Wir können nichts mehr sehen. Wir können nichts mehr sehen. Ich erinnere mich an den Verlauf der Straße. Erinnere. Remember. Erinnere. E-R-I-N-N-E-R-E. Erinnere. Ich erinnere mich an den Verlauf der Straße. Ich erinnere mich an den Verlauf der Straße. It's straight. Sie ist gerade. Gerade. Straight. Gerade. G-E-R-A-D-E. Gerade. Sie ist gerade. Sie ist gerade. Keep your eyes open. We need to get off the mountain. The car accelerated forward towards the wall of smoke. Halt deine Augen offen. Wir müssen den Berg verlassen. Das Auto beschleunigte nach vorne in Richtung der Rauchwand. Verlassen. To get off. Verlassen. V-E-R-L-A-S-S-E-N. Verlassen. Halt deine Augen offen. Wir müssen den Berg verlassen. Das Auto beschleunigte nach vorne in Richtung der Rauchwand. Halt deine Augen offen. Wir müssen den Berg verlassen. Das Auto beschleunigte nach vorne in Richtung der Rauchwand. Was ist das für ein Geruch? Rief Sarah. Geruch. Smell. Geruch. G-E-R-U-C-H. Geruch. Was ist das für ein Geruch? Rief Sarah. Was ist das für ein Geruch? Rief Sarah. How can there be fog and wind at the same time? Shoutet Wiff. Wie kann es Nebel und Wind zur gleichen Zeit geben? Rief Wiff. Nebel. Fog. Nebel. N-E-B-E-L. Nebel. Wie kann es Nebel und Wind zur gleichen Zeit geben? Rief Wiff. Wie kann es Nebel und Wind zur gleichen Zeit geben? Rief Wiff. Let's get out of here. I told you guys this place gives me the creeps. Hit it, Dad. Lasst uns von hier verschwinden. Ich habe dir gesagt, dass mir dieser Ort Angst macht. Nur weg hier, Papa. Angst. Creeps. Angst. A-N-G-S-T. Angst. Lasst uns von hier verschwinden. Ich habe dir gesagt, dass mir dieser Ort Angst macht. Nur weg hier, Papa. Ich habe dir gesagt, dass mir dieser Ort Angst macht. Nur weg hier, Papa. Der Motor ächzte. Ächzte. Raft. Ächzte. A-Umlaut. C-H-Z-T-E. Ächzte. Der Motor ächzte. Der Motor ächzte. Wiff. I'm watching the guardrail. Wiff. Ich achte auf die Spur. Spur. Guardrail. Spur. S-P-U-R. Spur. Wiff. Ich achte auf die Spur. Wiff. Ich achte auf die Spur. You look ahead. Wiff squinted her eyes and peered forward. Du schaust gerade aus. Wiff runzelte ihre Augen und schaute nach vorne. Runzelte. Squinted. Runzelte. R-U-N-Z-E-L-T-E. Runzelte. Du schaust gerade aus. Wiff runzelte ihre Augen und schaute nach vorne. Du schaust gerade aus. Wiff runzelte ihre Augen und schaute nach vorne. She thought she could see movement in the fog. Sie dachte, sie hatte eine Bewegung im Nebel gesehen. Bewegung. Movement. Bewegung. B-E-W-E-G-U-N-G. Bewegung. Sie dachte, sie hätte eine Bewegung im Nebel gesehen. Sie dachte, sie hätte eine Bewegung im Nebel gesehen. She saw a disembodied pair of long black legs run across her field of vision from right to left. Sie sah ein paar lange schwarze Beine von rechts nach links gehen. Beine. Legs. Beine. B-E-I-N-E. Beine. Sie sah ein paar langer schwarze Beine von rechts nach links gehen. Sie sah ein paar lange schwarze Beine von rechts nach links gehen. It must have been her imagination. Es muss ihre Fantasie gewesen sein. Fantasie. Imagination. Fantasie. F-A-N-T-A-S-I-E. Fantasie. Es muss ihre Fantasie gewesen sein. Es muss ihre Fantasie gewesen sein. The car accelerated. Das Auto beschleunigte. Beschleunigte. Accelerated. Beschleunigte. B-E-S-C-H-L-E-U-N-I-G-T-E. Beschleunigte. Das Auto beschleunigte. Das Auto beschleunigte. Viv looked back at Baby Anthony and Sarah. Viv sah zu Baby Anthony and Sarah. Sah. Looked. S-A-H. Sah. Viv sah zu Baby Anthony and Sarah. Viv sah zu Baby Anthony and Sarah. Sarah sah den Ausdruck von Ehrfurcht auf Vivs Gesicht. Ausdruck. Expression. Ausdruck. A-U-S-D-R-U-C-K. Ausdruck. Sarah sah den Ausdruck von Ehrfurcht auf Vivs Gesicht. Sarah sah den Ausdruck von Ehrfurcht auf Vivs Gesicht. Sie drehte sich um, um aus dem Rückfenster zu sehen. Rückfenster. Rear window. Rückfenster. R-U-Umlaut C-K-F-E-N-S-T-E-R. Rückfenster. Sie drehte sich um, um aus dem Rückfenster zu sehen. Sie drehte sich um, um aus dem Rückfenster zu sehen. Through the rolling smoke they could see the silhouette of horses. Durch den rollenden Rauch konnte sie die Silhouette von Pferden sehen. Pferde. Horses. Pferde. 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 Durch den rollenden Rauch konnten sie die Silhouette von Pferden sehen. Durch den rollenden Rauch konnten sie die Silhouette von Pferden sehen. The horses were running in a circle. Die Pferde rannten im Kreis. Kreis. Circle. Kreis. Kreis. K-R-E-I-S. Kreis. Die Pferde rannten im Kreis. Die Pferde rannten im Kreis. The wall of fog had cracks in it. Die Mauer aus Nebel hatte Risse. Mauer. Wall. Mauer. M-A-U-E-R. Die Mauer aus Nebel hatte Risse. Die Mauer aus Nebel hatte Risse. Through the cracks, Viv could see the red cliffs. Cliffs. Durch die Risse konnte Viv rote Klippen sehen. Clippen. Cliffs. Clippen. K-L-I-P-P-E-N. Clippen. Durch die Risse konnte Viv rote Klippen sehen. Durch die Risse konnte Viv rote Klippen sehen. She could see blue sky. Sie konnte den blauen Himmel sehen. Himmel. Sky. Himmel. H-I-M-M-E-L. Himmel. Sie konnte den blauen Himmel sehen. Sie konnte den blauen Himmel sehen. Another blinding flash of lighting made the fog suddenly disappear. Ein weiterer blendender Blitz ließ den Nebel plötzlich verschwinden. Verschwinden. Disappear. Verschwinden. V-E-R-S-C-H-W-I-N-D-E-N. Verschwinden. Ein weiterer blendender Blitz ließ den Nebel plötzlich verschwinden. Ein weiterer blendender Blitz ließ den Nebel plötzlich verschwinden. The road and rocks and pine trees were no longer there. Die Straße und die Felsen und Kiefern waren nicht mehr zu sehen. In its place was a desert vista. Wüste. Stattdessen konnte man eine Wüste erblicken. Wüste. Desert. Wüste. W-U-Umlaut S-T-E. Wüste. Stattdessen konnte man eine Wüste erblicken. Stattdessen konnte man eine Wüste erblicken. Wiff dachte, sie sah auf einen Computerbildschirm. Bildschirmscreen. Bildschirm. B-I-L-D-S-C-H-I-R-M. Bildschirm. Wiff dachte, sie sah auf einen Computerbildschirm. Wiff dachte, sie sah auf einen Computerbildschirm. Like she was looking into the center of a whirlpool. Als hätte sie direkt in die Mitte eines Whirlpools geschaut. Als hätte sie direkt in die Mitte eines Whirlpools geschaut. Als hätte sie direkt in die Mitte eines Whirlpools geschaut. Saguaro-Cacti stretched to a blue sky. Saguaro-Cacteen streckten sich in den blauen Himmel. Streckten. Stretched. Streckten. S-T-R-E-C-K-T-E-N. Streckten. Saguaro-Cacteen streckten sich in den blauen Himmel. Saguaro-Cacteen streckten sich in den blauen Himmel. Red cliffs framed the scene. Rote Klippen rahmten die Szene. Rahmten. Framed. Rahmten. R-A-H-M-T-E-N. Rahmten. Rote Klippen rahmten die Szene. Rote Klippen rahmten die Szene. On the cliffs were large petroglyphs. An den Klippen waren große Felszeichnungen. An den Klippen waren große Felszeichnungen. An den Klippen waren große Felszeichnungen. Wirbeln. Swirling Circles. Wirbelnde Kreise. Wirbelnd. Swirling. Wirbelnd. Wirbelnd. W-I-R-B-E-L-N-D. Wirbelnd. Wirbelnde Kreise. Wirbelnde Kreise. Horses. Pferde. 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 Man, Manner, M-A-Umlaut N-N-E-R, Manner, Manner, The Large White Square Buffalo, Große, Weiße, Büffelhörner, B-U-Umlaut F-F-E-L-H-O-Umlaut R-N-E-R, Büffelhörner, Büffelhörner, Große, Weiße, Büffelhörner, Große, Weiße, Büffelhörner. She opened her mouth to shout. Sie öffnete ihren Mund, um zu schreien. Schreien, to shout, schreien. S-C-H-R-E-I-E-N, schreien. Sie öffnete ihren Mund, um zu schreien. Another blinding flash of lighting. Ein weiterer, starker Blitz. Blitz, Flash, Blitz, B-L-I-T-Z, Blitz. Ein weiterer, starker Blitz. Ein weiterer, starker Blitz. Another crash of thunder. Ein weiterer Donnerschlag. Donnerschlag. D-O-N-N-E-R-S-C-H-L-A-G. Donnerschlag. Ein weiterer Donnerschlag. Ein weiterer Donnerschlag. She turned to look out the front window. Sie drehte sich um, um auf die Frontscheibe zu sehen. Frontscheibe. Front window. Frontscheibe. F-R-O-N-T-S-C-H-E-I-B-E. Frontscheibe. Sie drehte sich um, um auf die Frontscheibe zu sehen. Sie drehte sich um, um auf die Frontscheibe zu sehen. The fog had disappeared. Der Nebel war verschwunden. Nebel. Fog. N-E-B-E-L. Nebel. Der Nebel war verschwunden. Der Nebel war verschwunden. It was twilight. Es war dämmerung. Dämmerung. Twilight. Dämmerung. D-A-U-M-L-O-T-M-M-E-R-U-N-G. Dämmerung. Es war dämmerung. Es war dämmerung. Stars twinkled overhead in the darkening sky. Sterne funkelten im dunklen Himmel. Sterne. Stars. Sterne. S-T-E-R-N-E. Sterne. Sterne funkelten im dunklen Himmel. Sterne funkelten im dunklen Himmel. The only wind was the breeze coming through the open window. Der einzige Wind war die Brise, die durch das offene Fenster kam. Sie drehte sich wieder auf ihren Platz. und sah nach hinten. Hinten. Backwards. Nach hinten. H-I-N-T-E-N. Hinten. Sie drehte sich wieder auf ihren Platz. und sah nach hinten. Sie drehte sich wieder auf ihren Platz. und sah nach hinten. The fog had disappeared. Der Nebel war verschwunden. Verschwunden. Disappeared. Verschwunden. V-E-R-S-C-H-W-U-N-D-E-N. Verschwunden. Der Nebel war verschwunden. Der Nebel war verschwunden. Pine trees. Kiefern. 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 Rocks. Felsen. F-E-L-S-E-N. Felsen. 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 Baby Anthony was sitting peacefully in his car seat. Baby Anthony saß friedlich auf seinem Autositz. Friedlich. Peacefully. Friedlich. F-R-I-E-D-L-I-C-H. Friedlich. Baby Anthony saß friedlich auf seinem Autositz. Baby Anthony saß friedlich auf seinem Autositz. Sarah hatte ihren Mund vor Staunen offen. Staunen. Astonishment. Staunen. S-T-A-U-N-E-N. Staunen. Sarah hatte ihren Mund vor Staunen offen. Sarah hatte ihren Mund vor Staunen offen. We are through it, said her dad. Wir sind durch, sagte ihr Vater. Durch. Through. Durch. D-U-L-C-H. Durch. Wir sind durch, sagte ihr Vater. Wir sind durch, sagte ihr Vater. Aber wir müssen uns weiter bewegen. Müssen. We have to. Müssen. M-U-U-M-L-A-U-T-S-S-E-N. Müssen. Aber wir müssen uns weiter bewegen. Aber wir müssen uns weiter bewegen. We need to get off this mountain. Wir müssen diesen Berg verlassen. Berg. Mountain. Berg. B-E-R-G. Berg. Wir müssen diesen Berg verlassen. Wir müssen diesen Berg verlassen. Slow down that bagged with. Fahr langsam, dad. Flehte. Wiff. Flehte. Bagged. Flehte. F-L-E-H-T-E. Flehte. Fahr langsam, dad. Flehte, wiff. Fahr langsam, dad. Flehte, wiff. I've seen you driving in videogames. Ich habe gesehen, wie du bei Videospielen fährst. Fährst. You drive. Fährst. F-A-U-M-L-A-U-T-H-R-S-T. Fährst. Ich habe gesehen, wie du bei Videospielen fährst. Ich habe gesehen, wie du bei Videospielen fährst. Du solltest an Tempo gewöhnt sein. Tempo. Speed. T-E-M-P-O. Tempo. Du solltest an Tempo gewöhnt sein. Let's get off this mountain. Lass uns diesen Berg verlassen. Verlassen. Get off. Verlassen. V-E-R-L-A-S-S-E-N. Verlassen. Lass uns diesen Berg verlassen. Lass uns diesen Berg verlassen. Keep your eyes ahead. Schau gerade aus. Gerade aus. Ahead. Gerade aus. G-E-R-A-D-E-A-U-S. Gerade aus. Schau gerade aus. Schau gerade aus. I could use your co-pilot skills. Ich könnte deine co-piloten Fähigkeiten nutzen. Fähigkeiten. Skills. Fähigkeiten. F-A-U-M-L-A-U-T-H-I-G-K-E-I-T-E-N. Fähigkeiten. Ich könnte deine co-piloten Fähigkeiten nutzen. Ich könnte deine co-piloten Fähigkeiten nutzen. They passed through a wooded section. Sie fuhren durch einen bewaldeten Abschnitt. Abschnitt. Section. Abschnitt. A-B-S-C-H-N-I-T-T. Abschnitt. Sie fuhren durch einen bewaldeten Abschnitt. Sie fuhren durch einen bewaldeten Abschnitt. It became suddenly dark. Plötzlich wurde es dunkel. Plötzlich. Suddenly. Plötzlich. P-L-O-U-M-L-A-U-T-Z-L-I-C-H. Plötzlich. Plötzlich wurde es dunkel. Plötzlich wurde es dunkel. A hard right turn opened up a vista to the plain below. Nach einer harten Rechtsdrehung sah man das Tal unten. Tal. T-A-L. Plain. Tal. Nach einer harten Rechtsdrehung sah man das Tal unten. Nach einer harten Rechtsdrehung sah man das Tal unten. Silhouetted against the sky was a gnarled tree, a rock and what appeared to be a man. Am Himmel erschien ein knorriger Baum, ein Felsen und etwas, was wie ein Mensch aussah. Knorriger Baum, ein Felsen und etwas, was wie ein Mensch aussah. Am Himmel erschien ein knorriger Baum, ein Felsen und etwas, was wie ein Mensch aussah. Wiff blinked her eyes and looked again. Wiff blinzelte mit ihren Augen und schaute genauer hin. Wiff blinzelte mit ihren Augen und schaute genauer hin. Wiff blinzelte mit ihren Augen und schaute genauer hin. It was a man. Es war ein Mann. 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 M-A-N-N. Es war ein Mann. Es war ein Mann. Er hielt einen Stock in der Hand. Er trug eine große Jacke, die bis zu den Knien ging. Er trug eine große Jacke, die bis zu den Knien ging. No, it was not a jacket. It was some sort of cape. Nein, es war keine Jacke. Es war eine Art Mantel. Eine Art. A sort of. Eine Art. Art A-R-T. Art. Nein, es war keine Jacke. Es war eine Art Mantel. Nein, es war keine Jacke. Es war eine Art Mantel. Silently, Wiff squinted through the gathering dark as they drove closer. Wiff starrte ins Dunkel, als sie näher fuhren. Wiff starrte ins Dunkel, als sie näher fuhren. Wiff starrte ins Dunkel, als sie näher fuhren. It was a headdress. Es war eine Kopfbedeckung. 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 Headdress. Kopfbedeckung. K-O-P-F-B-E-D-E-C-K-U-N-G. Kopfbedeckung. Er trug eine Kopfbedeckung. Er trug eine Kopfbedeckung. She could distinctly see the feathers. Sie konnte deutlich die Federn sehen. Deutlich. Distinctly. Deutlich. D-E-U-T-L-I-C-H. Deutlich. Sie konnte deutlich die Federn sehen. Sie konnte deutlich die Federn sehen. The figure was holding a staff. Die Person hielt einen Stock in der Hand. Person. Figure. Person. P-E-R-S-O-N. Person. Die Person hielt einen Stock in der Hand. Die Person hielt einen Stock in der Hand. Did you see that? Asked Wiff. Incredulously. Hast du das gesehen? fragte Wiff ungläubig. Ungläubig. Incredulously. Ungläubig. U-N-G-L-A-U-M-L-U-B-I-G. Ungläubig. Hast du das gesehen? fragte Wiff ungläubig. Hast du das gesehen? fragte Wiff ungläubig. There was a pause. Es gab eine Pause. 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 P-A-U-S-E. Pause. Es gab eine Pause. Es gab eine Pause. No, said her dad. Nein, sagte ihr Vater. Vater. Dad. V-A-T-E-R. Vater. Nein, sagte ihr Vater. Nein, sagte ihr Vater. I'm driving. Ich fahre. Fahre. F-A-H-R-E. Ich fahre. Ich fahre. Ich fahre. I can't look around. Ich kann mich nicht umsehen. Umsehen. Look around. Umsehen. U-M-S-E-H-E-N. Umsehen. Ich kann mich nicht umsehen. Ich kann mich nicht umsehen. Viv turned back to Sarah. Viv drehte sich zurück zu Sarah. Drehte. Turned. Drehte. D-R-E-H-T-E. Drehte. Viv drehte sich zurück zu Sarah. Viv drehte sich zurück zu Sarah. Sarah, take a look back. There's a... Viv did not finish her sentence. Sarah, dreh dich um. Siehst du? Viv konnte ihren Satz nicht beenden. Beenden. Finish. Beenden. B-E-E-N-D-E-N. Sarah, dreh dich um. Siehst du? Viv konnte ihren Satz nicht beenden. Sarah, dreh dich um. Siehst du? Viv konnte ihren Satz nicht beenden. She looked out the back window and saw an empty road. Sie schaute aus dem Rückfenster und sah eine leere Straße. Leer. Empty. Leer. Leer. L-E-E-R. Leer. Sie schaute aus dem Rückfenster und sah eine leere Straße. Sie schaute aus dem Rückfenster und sah eine leere Straße. Viv stared up the sky. Wiff starrte in den Himmel. Himmel. Sky. Himmel. H-I-M-M-E-L. Himmel. Wiff starrte in den Himmel. Wiff starrte in den Himmel. There was a very bright star. Sie sah einen sehr hellen Stern. Hell. Bright. Hell. H-E-L-L. Hell. Sie sah einen sehr hellen Stern. Sie sah einen sehr hellen Stern. Sogar im fahrenden Auto war sich Wiff sicher, dass es die internationale Raumstation war. Sogar. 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 S-O-G-A-R. Sogar. Sogar im fahrenden Auto war sich Wiff sicher, dass es die internationale Raumstation war. Sogar im fahrenden Auto war sich Wiff sicher, dass es die internationale Raumstation war. It was flying fast across the sky. Sie flog schnell über den Himmel. Flog. Flog was flying. Flog. F-L-O-G. Flog. Sie flog schnell über den Himmel. Sie flog schnell über den Himmel. Dad, she said excitedly. Fatih sagte sie aufgeregt. Aufgeregt. Excitedly. Aufgeregt. A-U-F-G-E-R-E-G-T. Aufgeregt. Fatih sagte sie aufgeregt. Fatih sagte sie aufgeregt. There's the International Space Station again. Dort ist wieder die internationale Raumstation. Raumstation. Space Station. Raumstation. R-A-U-M-S-T-A-T-I-O-N. Raumstation. Dort ist wieder die internationale Raumstation. Dort ist wieder die internationale Raumstation. Raumstation. Impossible. Impossible, said her father. Unmöglich, sagte ihr Vater. Unmöglich. Impossible. Unmöglich. U-N-M-O-U-M-L-I-C-H. Unmöglich. Unmöglich, sagte ihr Vater. Unmöglich, sagte ihr Vater. It never follows the exact same orbit. Es folgt niemals der gleichen Umlaufbahn. Umlaufbahn. Orbit. Umlaufbahn. U-M-L-A-U-F-B-A-H-N. Umlaufbahn. Es folgt niemals der gleichen Umlaufbahn. Es folgt niemals der gleichen Umlaufbahn. Der Planet dreht sich. Der Planet dreht sich. Dreht. Spin. Dreht. D-R-E-H-T. Dreht. Der Planet dreht sich. Der Planet dreht sich. Die Raumstation bewegt sich. Bewegt. Move. Bewegt. B-E-W-E-G-T. Bewegt. Die Raumstation bewegt sich. Die Raumstation bewegt sich. It will show up again tomorrow night. Sie wird morgen wieder auftauchen. Auftauchen. Show up. Auftauchen. A-U-F-T-A-U-C-H-E-N. Auftauchen. Sie wird morgen wieder auftauchen. Sie wird morgen wieder auftauchen. It's so bright. Sie ist so hell. Hell. Bright. Hell. H-E-L-L. Sie ist so hell. Sie ist so hell. Nothing is that bright. Nichts ist so hell. So. That. So. S-O. Nichts ist so hell. Nichts ist so hell. It's just a star. Wiff. Das ist nur ein Stern. Wiff. Nur. Just. Nur. Nur. N-U-R. Das ist nur ein Stern. Wiff. Das ist nur ein Stern. Wiff. Das ist nur ein Stern. I need your eyes on the road. Ich brauche deine Augen auf der Straße. Brauche. Need. Brauche. B-R-A-U-C-H-E. Brauche. Ich brauche deine Augen auf der Straße. Ich brauche deine Augen auf der Straße. B-L-I-C-H-E. B-L-I-C-K-T-E. schimmerte. Er schimmerte. Er schimmerte. It wiggled. Er bewegte sich. Bewegte. B-E-W-E-G-T-E. Er bewegte sich. Er bewegte sich. It looked as if it were passing through wavy water. Es sah aus, als würde er durch welliges Wasser passieren. Wellig. Wavy. Wellig. W-E-L-L-I-G. Wellig. Es sah aus, als würde er durch welliges Wasser passieren. Er sah aus, als würde er durch welliges Wasser passieren. Then it disappeared. Dann verschwand er. Verschwand. Disappiert. verschwand. V-E-L-S-C-H-W-A-N-D. Verschwand. Dann verschwand er. Dann verschwand er. It disappeared again. Er ist wieder verschwunden. Wieder. Again. Wieder. W-I-E-D-E-R. Wieder. Er ist wieder verschwunden. Er ist wieder verschwunden. Vif, please. Implored her dad. Vif, bitte. sacar ihr Vater. Bitte. Bitte, bitte. B-I-T-T-E. Bitte. Wiff, bitte, sagte ihr Vater. Wiff, bitte, sagte ihr Vater. I need your eyes on the road. Ich brauche deine Augen auf der Straße. Augen. Eyes. Augen. A-U-G-E-N. Ich brauche deine Augen auf der Straße. Ich brauche deine Augen auf der Straße. Is it much farther dead? Ist es noch weit, Papa? Weit. Far. Weit. W-E-I-T. Weit. Ist es noch weit, Papa? I'm getting cold, shouted Sarah from the backseat. Mir ist kalt, schrie Sarah vom Rücksitz. Kalt. Cold. Kalt. K-A-L-T. Kalt. Mir ist kalt, schrie Sarah vom Rücksitz. Mir ist kalt, schrie Sarah vom Rücksitz. One hour. Eine Stunde. Stunde. Hour. S-T-U-N-D-E. Stunde. Eine Stunde. Eine Stunde. You'll have to tough it out. Da müsst ihr durch. Durch. D-U-R-C-H. Durch. Da müsst ihr durch. Da müsst ihr durch. We've got to get off this mountain in case the storm picks up again. Wir müssen diesen Berg verlassen, falls der Sturm wieder aufkommt. Aufkommt. Picks up. Aufkommt. A-U-F-K-O-M-M-T. Aufkommt. Wir müssen diesen Berg verlassen, falls der Sturm wieder aufkommt. Wir müssen diesen Berg verlassen, falls der Sturm wieder aufkommt. How is your hand? Wie geht es? Deiner Hand. How is? Wie geht es? Geht. G-E-H-T. Wie geht es? Deiner Hand. Wie geht es? Deiner Hand. It's fine. Gut. G-U-T. Gut. Gut. Bleeding has stopped. Die Blutung hat aufgehört. Blutung. Bleeding. Blutung. B-L-U-T-U-N-G. Blutung. Die Blutung hat aufgehört. Okay. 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 Let me concentrate on the road. Lass mich mich auf die Straße konzentrieren. Lass mich mich auf die Straße konzentrieren. There was still light. Es war noch hell. Noch. Still. Noch. N-O-C-H. Noch. Es war noch hell. Es war noch hell. They went through another section of dark pines. Sie fuhren durch einen Abschnitt mit dunklen Kiefern. Sie fuhren durch einen Abschnitt mit dunklen Kiefern. More switchbacks. Noch mehr. Serpentinen. Switchback. Serpentine. Serpentinen. S-E-R-P-E-N-T-I-N-E-N. Serpentinen. Noch mehr. Serpentinen. Noch mehr. Serpentinen. Wiff could see the roadside being illuminated by flashes of lighting to the rear. Wiff bemerkte, dass der Straßenrand durch Reflektoren beleuchtet wurde. Beleuchtet. Illuminated. Beleuchtet. B-E-L-E-U-C-H-T-E-T. Wiff bemerkte, dass der Straßenrand durch Reflektoren beleuchtet wurde. Wiff bemerkte, dass der Straßenrand durch Reflektoren beleuchtet wurde. There was no crash of thunder. Es donnerte nicht mehr. Donnerte. D-O-N-N-E-R-T-E. Donnerte. Es donnerte nicht mehr. Es donnerte nicht mehr. We must be getting away from the storm, she thought to herself. Wir müssen uns vom Sturm entfernen, sagte sie zu sich selbst. Sich selbst. Herself. Selbst. S-E-L-B-S-T. Selbst. Wir müssen uns vom Sturm entfernen, sagte sie zu sich selbst. Wir müssen uns vom Sturm entfernen, sagte sie zu sich selbst. A hard right turn gave them another vista of the valley. Nach einer harten Rechtskurve erblickten sie das Tal. Tal. Valley. Tal. T-A-L. Nach einer harten Rechtskurve erblickten sie das Tal. Nach einer harten Rechtskurve erblickten sie das Tal. It looked strangely familiar. Es sah seltsam vertraut aus. Vertraut, Familie. Vertraut. V-E-R-T-R-A-U-T. Vertraut. Es sah seltsam vertraut aus. Then a tree and a rock swung into view. Dann kamen ein Baum und ein Felsen in Sicht. In Sicht. Into view. Sicht. S-I-C-H-T. Sicht. Dann kamen ein Baum und ein Felsen in Sicht. Dann kamen ein Baum und ein Felsen in Sicht. A chill ran up her spine. Ein Schaudern. Lief ihren Rücken hinunter. Schaudern. Chill. Schaudern. S-C-H-A-U-D-E-R-N. Schaudern. Ein Schaudern lief ihren Rücken hinunter. Ein Schaudern lief ihren Rücken hinunter. Die Silhouette eines Mannes war vom Baum aus deutlich sichtbar. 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 Visible. Sichtbar. S-I-C-H-T-B-A-R. Sichtbar. Die Silhouette eines Mannes war vom Baum aus deutlich sichtbar. Die Silhouette eines Mannes war vom Baum aus deutlich sichtbar. This looks familiar. Das kommt mir bekannt vor. Bekannt. B-E-K-A-N-N-T. Das kommt mir bekannt vor. Das kommt mir bekannt vor. Dad, are you sure we're not going in circles? Shouted Sarah from the back. Papa, bist du sicher, dass wir nicht im Kreis fahren? Rief Sarah von hinten. Kreis. Circle. Kreis. K-R-E-I-S. Kreis. Papa, bist du sicher, dass wir nicht im Kreis fahren? Rief Sarah von hinten. »Papa, bist du sicher, dass wir nicht im Kreis fahren?«, rief Sarah von hinten. »I seem to remember that tree.«, she stopped suddenly. »Ich kann mich an diesen Baum erinnern.« Sie stoppte plötzlich. Plötzlich. Suddenly. Plötzlich. P-L-O-Umlaut-T-Z-L-I-C-H. Plötzlich. »Ich kann mich an diesen Baum erinnern.« »Sie stoppte plötzlich.« »Ich kann mich an diesen Baum erinnern.« »Sie stoppte plötzlich.« »Dad, there's someone standing there.« »Vati, dort steht jemand.« »Jemand. Someone. Jemand. J-E-M-A-N-D. Jemand.« »Vati, dort steht jemand.« »Vati, dort steht jemand.« »Did you see that, Viv?« »Hast du das gesehen, Viv?« »Gesehen.« »Did sie gesehen?« »G-E-S-E-H-E-N.« »Gesehen.« »Hast du das gesehen, Viv?« »Hast du das gesehen, Viv?« »Dad, I saw an Indian.« »Papa, ich sah einen Indianer.« »Indianer.« »I-N-D-I-A-N-E-R.« »Papa, ich sah einen Indianer.« »Papa, ich sah einen Indianer.« »It's your imagination, Sarah.« »Nur in deiner Fantasie, Sarah.« »Fantasie, imagination.« »Fantasie.« »Fantasie.« »F-A-N-T-A-S-I-E.« »Fantasie.« »Nur in deiner Fantasie, Sarah.« »Nur in deiner Fantasie, Sarah.« »Please, let me concentrate on the driving.« »Bitte, lass mich mich auf das Fahren konzentrieren.« »Fahren.« »Driving.« »F-A-H-R-E-N.« »Fahren.« »Bitte, lass mich mich auf das Fahren konzentrieren.« »Bitte, lass mich mich auf das Fahren konzentrieren.« »I saw it too,« said Viv. »Ich habe es auch gesehen,« sagte Viv. »Auch.« »To.« »Auch.« »A-U-C-H.« »Auch.« »Ich habe es auch gesehen,« sagte Viv.« »Ich habe es auch gesehen,« sagte Viv.« »We're going in circuits.« »Wir fahren im Kreis.« »Wir fahren im Kreis.« »Wir fahren im Kreis.« »We can't be going in circuits.« »Wir fahren nicht im Kreis.« »Wir fahren nicht im Kreis.« »Wir fahren nicht im Kreis.« »There is only one road down the mountain,« said her father. »Es gibt nur eine Straße den Berg hinunter,« sagte ihr Vater. »Nur.« »Only.« »N-U-R.« »Es gibt nur eine Straße den Berg hinunter,« sagte ihr Vater. »Es gibt nur eine Straße den Berg hinunter,« sagte ihr Vater. »Now for the third time, let me drive.« »Nun zum dritten Mal.« »Lasst mich fahren.« »Zum dritten Mal.« »The third time.« »Mal.« »M-A-L.« »Nun zum dritten Mal.« »Lasst mich fahren.« »Nun zum dritten Mal.« »Lasst mich fahren.« »Wiff and Sarah looked at each other in amazement.« »Wiff and Sarah sahen sich erstaunt an.« »Erstaunt in amazement.« »Erstaunt.« »E-R-S-T-A-U-N-T.« »Erstaunt.« »Wiff und Sarah sahen sich erstaunt an.« »Wiff und Sarah sahen sich erstaunt an.« »They were not going in circuits.« »Sie fuhren nicht in Kreisen.« »Sie fuhren nicht in Kreisen.« »Sie fuhren nicht in Kreisen.« »They were traveling the same stretch of road over and over.« »Sie fuhren immer den gleichen Weg.« »Immer.« »Over and over.« »Immer.« »Sie fuhren immer den gleichen Weg.« »Sie fuhren immer den gleichen Weg.« »Something's wrong,« said Wiff. »Etwas ist falsch,« sagte Wiff. »Falsch. Wrong. Falsch. F-A-L-S-C-H. Falsch.« »Etwas ist falsch,« sagte Wiff. »Etwas ist falsch,« sagte Wiff. »How long have you been driving?«, she asked Sarah. »Wie lange sind wir schon unterwegs?«, fragte Sarah. »Unterwegs.« »U-N-T-E-R-W-E-G-S. Unterwegs.« »Wie lange sind wir schon unterwegs?«, fragte sie Sarah. »Wie lange sind wir schon unterwegs?«, fragte sie Sarah. »I am not sure.« »Ich bin mir nicht sicher.« »Sicher.« »Sure.« »Sicher.« »S-I-C-H-E-R.« »Sicher.« »Ich bin mir nicht sicher.« »Ich bin mir nicht sicher.« An hour? Eine Stunde? Eine Stunde? Eine Stunde? An hour? exclaimed with. Eine Stunde? fragte with. Eine Stunde? fragte with. Eine Stunde? fragte with. We've been driving since sundown when the International Space Station went by. Wir fahren seit Sonnenuntergang, als die Internationale Raumstation verschwand. Sonnenuntergang, Sundown. Sonnenuntergang, S-O-N-N-E-N-U-N-T-E-R-G-A-N-G. Sonnenuntergang. Wir fahren seit Sonnenuntergang, als die Internationale Raumstation verschwand. Wir fahren seit Sonnenuntergang, als die Internationale Raumstation verschwand. It only took us an hour to get up here from the valley. Es dauerte nur eine Stunde, um hier hochzufahren. Dauerte, took us, dauerte. D-A-U-E-R-T-E, dauerte. D-A-U-E-R-T-E. Es dauerte nur eine Stunde, um hier hochzufahren. Es dauerte nur eine Stunde, um hier hochzufahren. How can we still be driving? What time is it? Wie können wir jetzt immer noch unterwegs sein? Wie spät ist es? Spät, late, what time? Spät, S-P-A-U-M-L-A-T, spät. Wie können wir jetzt immer noch unterwegs sein? Wie spät ist es? Wie können wir jetzt immer noch unterwegs sein? Wie spät ist es? I don't know. Weiß ich nicht. Weiß, no. Weiß, W-E-I-S-Z. Weiß ich nicht. Weiß ich nicht. My watch is not turning on. Meine Uhr ist nicht eingeschaltet. Uhr, watch, Uhr, U-H-R. Meine Uhr ist nicht eingeschaltet. Meine Uhr ist nicht eingeschaltet. It's brand new. Sie ist brandneu. Neu, new. Neu, N-E-U, neu. Sie ist brandneu. Sie ist brandneu. Something funny is going on. Irgendwie komisch alles. Komisch, funny. Komisch. K-O-M-I-S-C-H. Komisch. Irgendwie komisch alles. Irgendwie komisch alles. Why isn't it getting dark? Warum wird es nicht dunkel? Dunkel. Dark. Dunkel. D-U-N-K-E-L. Dunkel. Warum wird es nicht dunkel? Warum wird es nicht dunkel? We have been driving down this mountain for hours. It doesn't make sense. Wir fahren auf diesem Berg seit Stunden. Es macht keinen Sinn. Sinn. Sense. Sinn. S-I-N-N. Sinn. Wir fahren auf diesem Berg seit Stunden. Es macht keinen Sinn. Wir fahren auf diesem Berg seit Stunden. Es macht keinen Sinn. Another flash made everyone squint their eyes. Ein weiterer Blitz ließ alle ihre Augen zusammenzucken. Blitz. Flash. Blitz. Blitz. B-L-I-T-Z. Blitz. Ein weiterer Blitz ließ alle ihre Augen zusammenzucken. Ein weiterer Blitz ließ alle ihre Augen zusammenzucken. They didn't have time to cover their ears. Sie hatten keine Zeit, um ihre Ohren zu bedecken. Bedecken. Cover. Bedecken. B-E-D-E-C-K-E-N. Bedecken. Sie hatten keine Zeit, um ihre Ohren zu bedecken. Sie hatten keine Zeit, um ihre Ohren zu bedecken. A clap of thunder rattled the windows of the car. Ein Donnergrollen durchfuhr das Auto. Donnergrollen. A clap of thunder. Donnergrollen. D-O-N-N-E-R-G-R-O-L-L-E-N. Donnergrollen. Ein Donnergrollen durchfuhr das Auto. Ein Donnergrollen durchfuhr das Auto. Her father was mouthing the words, It must be right on two of us. But Wiff could not hear over the ringing in her ears. Ihr Vater flüsterte die Worte. Es muss direkt über uns sein. Aber Wiff konnte seine Worte nicht hören. Ihr Vater flüsterte die Worte. Es muss direkt über uns sein. Aber Wiff konnte seine Worte nicht hören. Ihr Vater flüsterte die Worte. Es muss direkt über uns sein. Aber Wiff konnte seine Worte nicht hören. The ringing stopped. Das Grollen stoppte. Grollen. G-R-O-L-L-E-N. Das Grollen stoppte. Das Grollen stoppte. But it was only replaced by an eerie silence. Es wurde durch eine unheimliche Stille ersetzt. Stille. Silence. Stille. S-T-I-L-L-E. Stille. Es wurde durch eine unheimliche Stille ersetzt. Es wurde durch eine unheimliche Stille ersetzt. The car motor had stopped. Der Automotor war aus. Auto-Motor. Car-Motor. Auto. A-U-T-O-Motor. M-O-T-O-R. Der Automotor war aus. Der Automotor war aus. Only the sound of the tires on the road. Nur der Klang der Reifen auf der Straße war zu hören. Klang. Sound. Klang. K-L-A-N-G. Klang. Nur der Klang der Reifen auf der Straße war zu hören. Nur der Klang der Reifen auf der Straße war zu hören. Only the sound of the wind through the broken window could be heard. Nur das Geräusch des Windes durch das gebrochene Fenster war zu hören. G-E-B-R-O-C-H-E-N. Nur das Geräusch des Windes durch das gebrochene Fenster war zu hören. Nur das Geräusch des Windes durch das gebrochene Fenster war zu hören. The car was rolling of its own accord. Das Auto rollte von alleine. Alleine. Of its own accord. Alleine. A-L-L-E-I-N-E. Alleine. Das Auto rollte von alleine. Das Auto rollte von alleine. Gravity was pulling it down this steep hill. Die Schwerkraft zog es den steilen Hügel hinunter. Schwerkraft. Gravity. Schwerkraft. S-C-H-W-E-R-K-R-A-F-T. Schwerkraft. Die Schwerkraft zog es den steilen Hügel hinunter. Die Schwerkraft zog es den steilen Hügel hinunter. They were gaining speed. Sie gewannen Geschwindigkeit. Geschwindigkeit. Speed. Geschwindigkeit. G-E-S-C-H-W-I-N-D-I-G-K-E-I-T. Geschwindigkeit. Sie gewannen Geschwindigkeit. Sie gewannen Geschwindigkeit. Dad. Fatih. Fatih. V-A-T-I. Fatih. Slow down, shouted Sarah from the backseat. Langsamer, rief Sarah vom Rücksitz aus. Langsamer. Slow. L-A-N-G-S-A-M-E-R. Langsamer. Langsamer, rief Sarah vom Rücksitz aus. Langsamer, rief Sarah vom Rücksitz aus. I wish I could, Sarah, brakes are out. You guys hold on. I'm going to have to scrape the cliff. Ich wünschte, ich könnte, Sarah. Die Bremsen funktionieren nicht. Ihr müsst das Auto anhalten, sonst stürzen wir über die Klippe. Bremsen, brakes, bremsen. B-R-E-M-S-E-N. Bremsen. Ich wünschte, ich könnte, Sarah. Die Bremsen funktionieren nicht. Ihr müsst das Auto anhalten, sonst stürzen wir über die Klippe. Wiff konnte die weißen Knöchel ihres Vaters sehen, die das Lenkrad greifen. Knöchel. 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 Wiff konnte die weißen Knöchel ihres Vaters sehen, die das Lenkrad greifen. Power steering is out. Die Servolenkung ist aus. Power steering. Servolenkung. Servolenkung. S-E-R-V-O-L-E-N-K-U-N-G. Servolenkung. Die Servolenkung ist aus. Die Servolenkung ist aus. You girls hold on, he shouted. Ihr müsst das Auto anhalten, schrie er. Anhalten. Hold on. Anhalten. A-N-H-A-L-T-E-N. Anhalten. Ihr müsst das Auto anhalten, schrie er. Ihr müsst das Auto anhalten, schrie er. Wiff, put your head down. Get away from the window. Wiff, senk deinen Kopf. Geh weg vom Fenster. Senken. Put down. Senken. S-E-N-K-E-N. Senken. Wiff, senk deinen Kopf. Geh weg vom Fenster. Wiff, senk deinen Kopf. Geh weg vom Fenster. Wiff saw the cliff face looming closer to her window. Wiff saw, wie die Klippen näher ans Fenster kamen. Näher. Closer. Näher. N-A-U-M-L-A-U-T-H-E-R. Näher. Wiff saw, wie die Klippen näher ans Fenster kamen. Wiff saw, wie die Klippen näher ans Fenster kamen. She threw her head to the car seat and put her hands over her face. Sie warf ihren Kopf auf den Autositz und legte ihre Hände über das Gesicht. Warf, threw, warf. W-A-R-F, warf. Sie warf ihren Kopf auf den Autositz und legte ihre Hände über das Gesicht. Sie warf ihren Kopf auf den Autositz und legte ihre Hände über das Gesicht. She heard the metal from the door being torn from the passenger side of the car. Sie hörte, wie das Metall der Tür von der Beifahrerseite des Autos gerissen wurde. Gerissen. Being torn. Gerissen. G-E-R-I-S-S-E-N. Gerissen. Sie hörte, wie das Metall der Tür von der Beifahrerseite des Autos gerissen wurde. Sie hörte, wie das Metall der Tür von der Beifahrerseite des Autos gerissen wurde. The car bounced. Das Auto stotterte. Stotterte. Bounced. Stotterte. S-T-O-T-T-E-R-T-E. Stotterte. Das Auto stotterte. Das Auto stotterte. A loud bang that was not lightning sounded. A screeching sound. Ein kreischender sound. Kreischend. Screeching. Kreischend. K-R-E-I-S-C-H-E-N-D. Kreischend. Ein kreischender sound. Ein kreischender sound. Another bounce and the car was stopped. Ein weiterer Hüpfer. Und das Auto kam zum Stehen. Hüpfer. Bounce. Hüpfer. H-U-Umlaut. P-F-E-R. Hüpfer. Ein weiterer Hüpfer und das Auto kam zum Stehen. Ein weiterer Hüpfer und das Auto kam zum Stehen. White flashes echoed off the cliff wards. Weiße Blitze erschienen an den Klippenwänden. Klippenwände. Cliff wards. Klippenwände. K-L-I-P-P-E-N-W-A-Umlaut N-D-E. Klippenwände. Weiße Blitze erschienen an den Klippenwänden. Weiße Blitze erschienen an den Klippenwänden. The road was empty. Die Straße war leer. Leer. Empty. Leer. L-E-E-R. Die Straße war leer. Die Straße war leer. Her father was out of the stopped car in an instant. Ihr Vater war sofort aus dem Auto gesprungen. Sofort. In an instant. Sofort. S-O-F-O-R-T. Sofort. Ihr Vater war sofort aus dem Auto gesprungen. Ihr Vater war sofort aus dem Auto gesprungen. Flat tire, he shouted. Platter Reifen, schrie er. Platt. Flat. Platt. P-L-A-T-T. Platt. Platter Reifen, schrie er. Platter Reifen, schrie er. Weißes Licht flackerte von der Windschutzscheibe. Windschutzscheibe. Windschild. Windschutzscheibe. W-I-N-D-S-C-H-U-T-Z-S-C-H-E-I-B-E. Windschutzscheibe. Weißes Licht flackerte von der Windschutzscheibe. Weißes Licht flackerte von der Windschutzscheibe. Thunder rumbled in the distance. Donner rumpelte in der Ferne. Ferne, distance. Ferne, F-E-R-N-E, Ferne. Donner rumpelte in der Ferne. Donner rumpelte in der Ferne. Electrical charge again. Wieder eine elektrische Entladung. Entladung, charge. Entladung, E-N-T-L-A-D-U-N-G, Entladung. Wieder eine elektrische Entladung. Wieder eine elektrische Entladung. Must have blown another fuse. Hat die Sicherung durchgebrannt. Hat die Sicherung durchgebrannt. Hat die Sicherung durchgebrannt. They all excited the car on the driver's side. Sie verlassen das Auto über die Fahrerseite. Fahrerseite, driver's side, Fahrerseite, F-A-H-R-E-R-S-E-I-T-E, Fahrerseite. Sie verlassen das Auto über die Fahrerseite. Sie verlassen das Auto über die Fahrerseite. Baby Anthony was safe in his car seat. Baby Anthony war in seinem Autositz sicher. Sicher, safe. Sicher, S-I-C-H-E-R, sicher. Baby Anthony war in seinem Autositz sicher. Baby Anthony war in seinem Autositz sicher. Wiff hörte Panik in der Stimme ihrer Schwester. Stimme, voice, Stimme. S-T-I-M-M-E, Stimme. Wiff hörte Panik in der Stimme ihrer Schwester. Wiff hörte Panik in der Stimme ihrer Schwester. Dad, she said. Vater, sagte sie. Vater, V-A-T-E-R, Vater. Vater, sagte sie. Vater, sagte sie. She was looking up the road. Sie sah die Straße hinauf. Hinauf. Ab. Hinauf. H-I-N-A-U-F. Hinauf. Sie sah die Straße hinauf. Sie sah die Straße hinauf. A sinister red-black cloud obscured the sky above them. Eine unheimliche rote, schwarze Wolke verdeckte den Himmel über ihnen. Unheimlich. Unheimlich. Sinister. Unheimlich. U-N-H-E-I-M-L-I-C-H. Unheimlich. Eine unheimliche rote, schwarze Wolke verdeckte den Himmel über ihnen. Eine unheimliche rote, schwarze Wolke verdeckte den Himmel über ihnen. Veins of lightning threaded through the cloud Blitzlichtgewitter durch die Wolke Blitzlichtgewitter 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 durch die Wolke Blitzlichtgewitter durch die Wolke What's that sound? Was ist das für ein Geräusch? Geräusch. Sound. Geräusch. G-E-R-A-U-M-L-O-T-U-S-C-H Geräusch Was ist das für ein Geräusch? Was ist das für ein Geräusch? What the thunder? Was zum Donner? Donner. Thunder. D-O-N-N-E-R D-O-N-N-E-R Was zum Donner? Was zum Donner? No. Nein. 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 Something else, said Wiff. Etwas anderes, sagte Wiff. Etwas. Something. Etwas. E-T-W-A-S. Etwas. Etwas anderes, sagte Wiff. Etwas anderes, sagte Wiff. Sounds like, hört sich an wie, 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 like, wie, W-I-E. Hört sich an wie, hört sich an wie, 200 yards up the road, a torrent of water jetted over the cliffside and crashed onto the road. 200 Meter von der Straße stürzte ein Wasserfall über die Klippe und auf die Straße. Wasserfall. Torrent of water. Wasserfall. W-A-S-S-E-R-F-A-L-L. Wasserfall. 200 Meter von der Straße stürzte ein Wasserfall über die Klippe und auf die Straße. 200 Meter von der Straße stürzte ein Wasserfall über die Klippe und auf die Straße. Mr. Stevens ran to the back of the car and threw the bags to the ground. Herr Stevens rannte zum Kofferraum und warf die Taschen hinein. Taschen. Bags. Taschen. T-A-S-C-H-E-N. Taschen. Herr Stevens rannte zum Kofferraum und warf die Taschen hinein. Herr Stevens rannte zum Kofferraum und warf die Taschen hinein. It was obvious he was not going to repack them. Es war offensichtlich, dass er sie nicht umpacken würde. Offensichtlich. Obvious. Offensichtlich. O-F-F-E-N-S-I-C-H-T-L-I-C-H. Offensichtlich. Es war offensichtlich, dass er sie nicht umpacken würde. Es war offensichtlich, dass er sie nicht umpacken würde. Er zog den Wagenheber heraus und im nächsten Moment war er auf seinen Knien und installierte den Wagenheber. Wagenheber, Jack, Wagenheber, W-A-G-E-N, H-E-B-E-L, Wagenheber. Er zog den Wagenheber heraus und im nächsten Moment war er auf seinen Knien und installierte den Wagenheber. Viv had never seen him move so fast. Viv hatte ihn noch nie so schnell bewegen gesehen. Move, bewegen, B-E-W-E-G-E-N, bewegen. Viv hatte ihn noch nie so schnell bewegen gesehen. Viv hatte ihn noch nie so schnell bewegen gesehen. Sarah, crank this jack, he shouted. Sarah, kurbel den Wagenheber, schrie er. Kurbel, crank, kurbel, K-U-R-B-E-L. Sarah, kurbel den Wagenheber, schrie er. Sarah, kurbel den Wagenheber, schrie er. Dad, I can't, she howled. Papa, es geht nicht, heulte sie. Papa, es geht nicht, heulte sie. My hand, meine Hand. Meine Hand, meine Hand. I'm on it. Viv pushed her aside and cranked furiously. Ich bin schon da. Viv drückte sie beiseite und krümmte sich wütend. Wütend, furiously. Wütend. W-U umlaut T-E-N-D. Wütend. Ich bin schon da. Viv drückte sie beiseite und krümmte sich wütend. Ich bin schon da. Viv drückte sie beiseite und krümmte sich wütend. Get the portable battery to the front of the car then. Hol den tragbaren Akku aus dem Auto. Tragbar, portable, tragbar. T-R-A-G-B-A-R, tragbar. Hol den tragbaren Akku aus dem Auto. Hol den tragbaren Akku aus dem Auto. Her dad hauled the spare out of the trunk and rolled it to the back tire. Ihr Vater befestigte den Wagenheber am Rückgrat. Rück-R-A-T-B-A-G-T-I-R. Rückgrat. R-U umlaut C-K-R-A-D. Rückgrat. Ihr Vater befestigte den Wagenheber am Rückgrat. Ihr Vater befestigte den Wagenheber am Rückgrat. Check on, Baby Anthony. Schau nach Baby Anthony. Schau nach. Check on. Schau. S-C-H-A-U. Schau. Schau nach Baby Anthony. Schau nach Baby Anthony. Keep cranking with until I say stop. He said to loosening the lug nuts on the flat tire. Festhalten, Wiff. Bis ich sage, hör auf. Er legte die Radmuttern auf den platten Reifen. Radmuttern. Lug nuts. Radmuttern. R-A-D-M-U-T-T-E-R-N. Radmuttern. Festhalten, Wiff. Bis ich sage, hör auf. Er legte die Radmuttern auf den platten Reifen. Festhalten, Wiff. Bis ich sage, hör auf. Er legte die Radmuttern auf den platten Reifen. Sarah war überrascht, wie schnell sie den schweren, tragbaren Akku anhob. Schwer. Heavy. Schwer. S-C-H-W-E-R. Schwer. Sarah war überrascht, wie schnell sie den schweren, tragbaren Akku anhob. Sarah war überrascht, wie schnell sie den schweren, tragbaren Akku anhob. She ran around the car and dropped it on the hood. Sie rannte um das Auto herum und ließ ihn auf die Haube fallen. Haube, Hood, Haube, H-A-U-B-E, Haube. Sie rannte um das Auto herum und ließ ihn auf die Haube fallen. Sie rannte um das Auto herum und ließ ihn auf die Haube fallen. She looked through the windshield to see baby Anthony looking at her. Sie sah durch die Windschutzscheibe, um zu schauen, dass es baby Anthony gut ging. Windschutzscheibe, Windshield, Windschutzscheibe, W-I-N-D, S-C-H-U-T-Z-S-C-H-E-I-B-E, Sie sah durch die Windschutzscheibe, um zu schauen, dass es baby Anthony gut ging. Sie sah durch die Windschutzscheibe, um zu schauen, dass es baby Anthony gut ging. Sie konnte eine Sorgenfalte auf der Stirn sehen. Stirn, forehead, Stirn, S-T-I-R-N, Stirn. Sie konnte eine Sorgenfalte auf der Stirn sehen. She looked over the car. Sie schaute über das Auto. Schaute, looked, schaute. S-C-H-A-U-T-E, schaute. Sie schaute über das Auto. Sie schaute über das Auto. The water was getting closer. Das Wasser kam näher. Näher, closer. Näher, N-A-U-M-L-O-T-H-E-R, näher. Das Wasser kam näher. Das Wasser kam näher. Der Strom war ein Strudel geworden. Strudel, torrent, strudel, S-T-R-U-D-E-L, strudel. Der Strom war ein Strudel geworden. Der Strom war ein Strudel geworden. The water had filled the ditches and was running down the road. Das Wasser hatte die Gräben gefüllt und rannte die Straße hinunter. Gräben, Ditches, Gräben, G-R-A-U-M-L-O-T-B-E-N, Gräben. Das Wasser hatte die Gräben gefüllt und rannte die Straße hinunter. It was rolling, watermelon-sized rocks down the street. Es riss Wassermelonen-Große Felsen die Straße hinunter. Wassermelonen-Watermelon. Wassermelone. W-A-S-S-E-R-M-E-L-O-N-E. Wassermelone. Es riss Wassermelonen-Große Felsen die Straße hinunter. Es riss Wassermelonen-Große Felsen die Straße hinunter. Another jet roared over the cliff, halfway between the original stream. Ein anderer Strom brach über die Ufer. Strom. Jet. Strom. S-T-R-O-M. Strom. Ein anderer Strom brach über die Ufer. Ein anderer Strom brach über die Ufer. Dad, hurry! The water is getting closer, screamed Sarah over the sound of the torrent. Dad, beeilung! Das Wasser kommt näher, schrie Sarah. Beeilung. Hurry. Beeilung. B-E-E-I-L-U-N-G. Beeilung. Dad, beeilung! Das Wasser kommt näher, schrie Sarah. Dad, beeilung! Das Wasser kommt näher, schrie Sarah. Mr. Stevens already had the new wheel lined up on the luck nuts. Herr Stevens hatte das neue Rad bereits an den Radmuttern befestigt. Befestigt. Lined up. Befestigt. B-E-F-E-S-T-I-G-T. Befestigt. Herr Stevens hatte das neue Rad bereits an den Radmuttern befestigt. Herr Stevens hatte das neue Rad bereits an den Radmuttern befestigt. Er drehte sie fest mit dem Reifeneisen. Nur noch eine Umdrehung und wir sind fertig. Ohne Warnung stürzte ein Wasserstrom über die Klippe direkt hinab und spritzte gegen das Auto. Ohne Warnung stürzte ein Wasserstrom über die Klippe direkt hinab und spritzte gegen das Auto. Ohne Warnung stürzte ein Wasserstrom über die Klippe direkt hinab und spritzte gegen das Auto. A fist-sized rock collided with Mr. Stevens' head. Ein faustgroßer Felsen kollidierte mit Herrn Stevens' Kopf. Ein faustgroßer Felsen kollidierte mit Herrn Stevens' Kopf. Viff und Sarah erblickten den Horror durch das spritzende Wasser. Mr. Stevens rolled backward and lay still in the mud and the water. Herr Stevens rollte rückwärts und lag im Schlamm und Wasser. Mr. Stevens rollte rückwärts und lag im Schlamm und Wasser. They ran to his side. Sie rannten zu ihm. Rannten. Ran. Rannten. R-A-N-N-T-E-N. Rannten. Sie rannten zu ihm. Sie rannten zu ihm. Another wave of water landed hard on the roof of the car. Eine weitere Wasserwelle landete hart auf dem Dach des Autos. Wasserwelle. Wave of water. Wasserwelle. W-A-S-S-E-R-W-E-L-L-E. Wasserwelle. Eine weitere Wasserwelle landete hart auf dem Dach des Autos. Eine weitere Wasserwelle landete hart auf dem Dach des Autos. The car protected the girls and their father from the weight of the water. Das Auto schützte die Mädchen und ihren Vater gegen das Gewicht des Wassers. Das Auto schützte die Mädchen und ihren Vater gegen das Gewicht des Wassers. Das Auto schützte die Mädchen und ihren Vater gegen das Gewicht des Wassers. The car, though, lurched off the jack and landed hart. Das Auto stürzte vom Wagenheber und landete hart. Landete. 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 L-A-N-D-E-T-E. Landete. Das Auto stürzte von dem Wagenheber und landete hart. Das Auto stürzte von dem Wagenheber und landete hart. Der Klang der Räder auf dem Kies lenkte ihre Aufmerksamkeit weg von ihrem armen Vater. Der Klang der Räder auf dem Kies lenkte ihre Aufmerksamkeit weg von ihrem armen Vater. Sarah und Viv stellten mit Horror fest, dass sich das Auto in Bewegung setzte und den Berg hinabfuhr. Sarah und Viv stellten mit Horror fest, dass sich das Auto in Bewegung setzte und den Berg hinabfuhr. Sarah und Viv stellten mit Horror fest, dass sich das Auto in Bewegung setzte und den Berg hinabfuhr. Baby Antony's Car Seat was visible through the rear window. Baby Antony's Autositz war durch das hintere Fenster sichtbar. Sichtbar, visible. Sichtbar, s-i-c-h-t-b-a-r. Sichtbar. Baby Antony's Autositz war durch das hintere Fenster sichtbar. Baby Antony's Autositz war durch das hintere Fenster sichtbar. Part 3 Teil 3 Teil 3 Teil 3 Teil 3 Sarah was the first to react. Sarah reagierte zuerst. Reagierte Reagierte Was to react. Reagierte R-E-A-G-I-E-R-T-E Reagierte Sarah reagierte zuerst. Sarah reagierte zuerst. With she screamed. With schrie sie. Schrie, screamed. Schrie, s-c-h-r-i-e, schrie. With schrie sie. With schrie sie. Catch the car. Halt das Auto auf. Aufhalten. Catch. Aufhalten. A-U-F-H-A-L-T-E-N. Aufhalten. Halt das Auto auf. Halt das Auto auf. In an instant, Wiff's feet were pounding the wet pavement. Wiff's Füße berührten das nasse Pflaster. Pflaster. Pavement. Pflaster. P-F-L-A-S-T-E-R. Pflaster. Wiff's Füße berührten das nasse Pflaster. Wiff's Füße berührten das nasse Pflaster. She felt the spray in her face. Sie spürte die Feuchtigkeit in ihrem Gesicht. Feuchtigkeit. Spray. Feuchtigkeit. F-E-U-C-H-T-I-G-K-E-I-T. Feuchtigkeit. Sie spürte die Feuchtigkeit in ihrem Gesicht. Sie spürte die Feuchtigkeit in ihrem Gesicht. Sie pumpte ihre Arme. Sie pumpte ihre Arme. Pumpte. Pumped. Pumpte. P-U-M-P-T-E. Pumpte. Sie pumpte ihre Arme. Sie pumpte ihre Arme. Sie machte eine Klinge mit den Fingern und ihren Händen, um die Luft zu schneiden. Sie machte eine Klinge mit den Fingern und ihren Händen, um die Luft zu schneiden. Sie machte eine Klinge mit den Fingern und ihren Händen, um die Luft zu schneiden. Mit jedem Atemzug bewegte sie sich schneller. Atemzug. Breath. Atemzug. A-T-E-M-Z-U-G. Atemzug. Mit jedem Atemzug bewegte sie sich schneller. Mit jedem Atemzug bewegte sie sich schneller. She knew she had to push it as hard as she could. Sie wusste, dass sie so schnell sein musste, wie sie konnte. Konnte. Could. Konnte. K-O-N-N-T-E. Sie wusste, dass sie so schnell sein musste, wie sie konnte. Sie wusste, dass sie so schnell sein musste, wie sie konnte. The almond taste of blood was in her mouth from such a quick start. Der Geschmack von Blut befand sich in ihrem Mund bei einem solchen schnellen Start. Der Geschmack von Blut befand sich in ihrem Mund bei einem solchen schnellen Start. Sie wusste, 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 sie wusste, dass sie schnell lief. Sie wusste, dass sie schnell lief. Sie wusste, dass dies das wichtigste Rennen ihres Lebens war. Sie wusste, dass dies das wichtigste Rennen ihres Lebens war. She was gaining on the car. Sie musste gegen das Auto gewinnen. Gewinnen, gegen, gaining. Gewinnen, G-E-W-I-N-N-E-N. Gewinnen. Sie musste gegen das Auto gewinnen. Every step sent a splash of water flying. Bei jedem Schritt platschte das Wasser. Schritt, Step, Schritt, S-C-H-R-I-T-T, Schritt. Bei jedem Schritt platschte das Wasser. It felt ice cold on her shins. Es fühlte sich eiskalt an, ihren Schienbeinen an. Schienbein, Schin, Schienbein, S-C-H-I-E-N-B-E-I-N, Schienbein. Es fühlte sich eiskalt an, ihren Schienbeinen an. Sie schaute hoch, hoch, ab, H-O-C-H, hoch. Sie schaute hoch, sie schaute hoch. Her heart sank. Ihr Herz sank. Herz, heart. Herz, H-E-R-Z, Herz. Ihr Herz sank. Ihr Herz sank. The road disappeared over the crest of a hill. Die Straße verschwand hinter dem Hügel. Verschwand, disappeared. Verschwand. V-E-R-S-C-H-W-A-N-D. Verschwand. Die Straße verschwand hinter dem Hügel. Wenn sie das Auto nicht innerhalb der nächsten Sekunden greifen könnte. Wenn sie das Auto nicht innerhalb der nächsten Sekunden greifen könnte. Wenn sie das Auto nicht innerhalb der nächsten Sekunden greifen könnte. It would roll down the hill with baby Anthony strapped inside. Würde es den Hügel hinabstürzen mit dem angeschnallten Baby Anthony. Angeschnallt, strapped, angeschnallt, A-N-G-I-S-C-H-N-A-L-L-T, angeschnallt. Würde es den Hügel hinabstürzen mit dem angeschnallten Baby Anthony. She could see the door handle at arm's length. Sie konnte den Türgriff in Armlänge sehen. Türgriff, door handle. Griff, handle. Griff, G-R-I-F-F, Griff. Sie konnte den Türgriff in Armlänge sehen. Sie konnte den Türgriff in Armlänge sehen. Adrenalin kicked in. Adrenalin schoss in ihren Körper. Schoss, kicked. S-C-H-O-S-S, schoss. Adrenalin schoss in ihren Körper. Adrenalin schoss in ihren Körper. Sie lowered her head and pumped her arms. Sie senkte den Kopf und pumpte ihre Arme. Senkte, lowered. Senkte. S-E-N-K-T-E, senkte. Sie senkte den Kopf und pumpte ihre Arme. Sie senkte den Kopf und pumpte ihre Arme. She had been sprinting for 100 yards. Sie war gesprintet wie noch nie in ihrem Leben. Gesprintet. Had been sprinting. G-E-S-P-R-I-N-T-E-T, gesprintet. Sie war gesprintet wie noch nie in ihrem Leben. Sie war gesprintet wie noch nie in ihrem Leben. She knew she did not keep up this pace much longer. Sie wusste, dass sie dieses Tempo nicht länger halten konnte. Tempo, pace, Tempo, T-E-M-P-O, Tempo. Sie wusste, dass sie dieses Tempo nicht länger halten konnte. Sie wusste, dass sie dieses Tempo nicht länger halten konnte. She wrenched the fingers of her right hand into the door handle. Sie griff mit den Fingern der rechten Hand an den Türgriff. Sie griff mit den Fingern der rechten Hand an den Türgriff. She felt her fingertips slide into the handle and pulled the door open. Sie spürte, dass ihre Fingerspitzen den Griff bewegten und die Tür öffnete. Sie spürte, dass ihre Fingerspitzen den Griff bewegten und die Tür öffnete. Die linke Hand hielt sich am Fensterrahmen, der Tür, fest. Fensterrahmen Fensterrahmen Die linke Hand hielt sich am Fensterrahmen, der Tür, fest. One last push with her left foot landed her right foot on the lower door sill. Mit ihrem rechten Fuß landete sie an der unteren Türschwelle. The car had reached the top of the hill. Das Auto hatte die Spitze des Hügels erreicht. Spitze Top Spitze S-P-I-T-Z-E Spitze Das Auto hatte die Spitze des Hügels erreicht. Das Auto hatte die Spitze des Hügels erreicht. It was coasting before the drop. Ein wunderbares Panorama Wunderbar, beautiful W-U-N-D-E-R-B-A-R Wunderbar Ein wunderbares Panorama Dragging her left foot, forward she pulled herself into the driver's seat. Mit ihrem linken Fuß zog sie sich auf den Fahrersitz. Zog Pult Zog Z-O-G Zog Mit ihrem linken Fuß zog sie sich auf den Fahrersitz. Mit ihrem linken Fuß zog sie sich auf den Fahrersitz. The edge of the hill loomed. Dem Rand des Hügels drohend nah. Rand Edge Rand R-A-N-D Rand Dem Rand des Hügels drohend nah. Handbrake She thought to herself Handbremse Sagte sie zu sich selbst Handbremse Handbrake Handbremse H-A-N-D B-R-E-M-S-E Handbremse Handbremse Sagte sie zu sich selbst Handbremse Sagte sie zu sich selbst Without looking she pulled the lever of the manual handbrake Blind zog sie den Hebel der manuellen Handbremse Hebel Lever Hebel H-E-B-E-L Hebel Blind zog sie den Hebel der manuellen Handbremse Blind zog sie den Hebel der manuellen Handbremse The rear wheels locked Die Hinterräder waren gesperrt Gesperrt Locked Gesperrt G-E-S-P-E-R-R-T Gesperrt Die Hinterräder waren gesperrt Die Hinterräder waren gesperrt The tires screeched Die Reifen Quietschten Quietschten Screeched Quietschten Q-U-I-E-T-S-C-H-T-E-N Quietschten Die Reifen quietschten Die Reifen quietschten The car stopped Das Auto blieb stehen Blieb stehen Stopped Stehen S-T-E-H-E-N Stehen Das Auto blieb stehen Das Auto blieb stehen It perched on the crest of the hill Just before the drop Auf der Spitze des Hügels Kurz vor dem Abhang Abhang Drop Abhang A-B-H-A-N-G Abhang Auf der Spitze des Hügels Kurz vor dem Abhang Auf der Spitze des Hügels Kurz vor dem Abhang She had done it Sie hatte es geschafft Geschafft G-E-S-C-H-A-F-F-T Done Geschafft Sie hatte es geschafft Sie hatte es geschafft She turned in the driver's seat Sie drehte sich nach hinten Drehte Turned Drehte D-R-E-H-T-E Drehte Sie drehte sich nach hinten Baby Anthony looked back at her intensely Baby Anthony sah intensiv zurück Intensiv Intensly Intensiv I-N-T-E-N-S-I-V Intensiv Baby Anthony sah intensiv zurück Baby Anthony sah intensiv zurück He looked like he was holding his breath Er sah aus, als ob er den Atem anhielt Er sah aus, als ob er den Atem anhielt Er sah aus, als ob er den Atem anhielt Wiff war eine kompetente Video-Auto-Rennfahrerin Kompetent K-O-M-P-E-T-E-N-T Kompetent Wiff war eine kompetente Video-Auto-Rennfahrerin Wiff war eine kompetente Video-Auto-Rennfahrerin Sie hatte noch nie ein echtes Auto auf der Straße gefahren Sie hatte noch nie ein echtes Auto auf der Straße gefahren Sie hatte noch nie ein echtes Auto auf der Straße gefahren Sie war eine fachkundige Motocross-Fahrerin F-A-C-H-K-U-N-D-I-G Fachkundig Sie war eine fachkundige Motocross-Fahrerin Sie war eine fachkundige Motocross-Fahrerin Sie wusste, was eine Kupplung war Kupplung A clutch Kupplung K-U-P-P-L-U-N-G Kupplung Sie wusste, was eine Kupplung war Sie wusste, was eine Kupplung war Sie wusste, was eine Kupplung war Sie wusste, wie man einen Motor startet Motor Engine Motor M-O-T-O-R Motor Sie wusste, wie man einen Motor startet Sie wusste, wie man einen Motor startet Sie hatte das Auto oft gesichert Wenn es auf der Straße abgestellt wurde Abgestellt Getting set up Abgestellt A-B-G-E-S-T-E-L-L-T Abgestellt Sie hatte das Auto oft gesichert Wenn es auf der Straße abgestellt wurde Sie hatte das Auto oft gesichert Wenn es auf der Straße abgestellt wurde Sie drückte den Startknopf Sie drückte den Startknopf Sie drückte den Startknopf Der Motor heulte auf Heulte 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 H-E-U-L-T-E Heulte Der Motor heulte auf Der Motor heulte auf Alright, she heard herself shout In Ordnung Hörte sie sich selbst schreien Sie selbst, herself Selbst S-E-L-B-S-T Selbst In Ordnung Hörte sie sich selbst schreien In Ordnung Hörte sie sich selbst schreien Still panting hard She turned the wheel As far as it could go Sie keuchte immer noch Drehte das Lenkrad Soweit es ging Keuchte Pant it Keuchte Sie keuchte immer noch Drehte das Lenkrad Soweit es ging Sie keuchte immer noch Drehte das Lenkrad Soweit es ging The road was wide enough To turn the car around Die Straße war breit genug Um das Auto zu wenden Turn around Wenden W-E-N-D-E-N Wenden Die Straße war breit genug Um das Auto zu wenden Die Straße war breit genug Um das Auto zu wenden She drove back up the road Sie fuhr wieder auf die Straße Fuhr Drove Fuhr F-U-H-R Fuhr Sie fuhr wieder auf die Straße Sie fuhr wieder auf die Straße Her sister had helped their father away from the rushing water Ihre Schwester hatte ihrem Vater aus dem Wasserstrudel geholfen G-E-H-O-L-F-E-N Geholfen Ihre Schwester hatte ihrem Vater aus dem Wasserstrudel geholfen Ihre Schwester hatte ihrem Vater aus dem Wasserstrudel geholfen Sie sah fertig aus Sie sah fertig aus Fertig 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 F-E-R-T-I-G Fertig Sie sah fertig aus Sie sah fertig aus A waterfall was roaring across the road above her Ein Wasserfall wütete auf der Straße über ihr Ein Wasserfall wütete auf der Straße über ihr Fist-sized rocks Fist-sized rocks littered the pavement Faustgroße Felsen Die den Weg pflasterten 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 P-F-L-A-S-T-E-R-T-E-N Pflasterten Faustgroße Felsen Die den Weg pflasterten Faustgroße Felsen Die den Weg pflasterten She pulled up alongside Sie schlängelte sich hindurch Hindurch alongside Hindurch H-I-N-D-U-R-C-H Hindurch Sie schlängelte sich hindurch Sie schlängelte sich hindurch She left the car running Sie ließ das Auto laufen Laufen Running Laufen L-A-U-F-E-N Laufen Sie ließ das Auto laufen Mr. Stevens could walk well enough To help them get him into the backseat Herr Stevens konnte gut genug gehen Um auf den Rücksitz zu gelangen Rücksitz Backseat Rücksitz R-U-Umlaut C-K-S-I-T-Z Rücksitz Herr Stevens konnte gut genug gehen Um auf den Rücksitz zu gelangen Herr Stevens konnte gut genug gehen Um auf den Rücksitz zu gelangen His forehead was drenched with blood Seine Stirn war mit Blut getränkt Getränkt Drenched Getränkt G-E-T-R-A-U-M-laut N-K-T Getränkt Seine Stirn war mit Blut getränkt Seine Stirn war mit Blut getränkt Get us out of here, girls, he said And put his head back Bring uns hier raus, Mädchen, sagte er Und legte seinen Kopf zurück A rumble sounded Er hörte ein Rumpeln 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 R-U-M-P-E-L-N Rumpeln Er hörte ein Rumpeln Er hörte ein Rumpeln The ground shook Der Boden Bewegte sich Boden Ground Boden B-O-D-E-N Boden Der Boden Bewegte sich Der Boden Bewegte sich Viv und Sarah Looked down the road Towards the sound Viv und Sarah Sahen in Richtung des Geräuschs In Richtung Towards Richtung R-I-C-H-T-U-N-G Richtung Viv und Sarah Sahen in Richtung des Geräuschs They had to shield their eyes from the light Sie mussten ihre Augen vorm Licht schützen Sie mussten ihre Augen vorm Licht schützen Sie mussten ihre Augen vorm Licht schützen The road was gone Die Straße war nicht mehr da Straße Road Straße S-T-R-A-S-Z-E Straße Die Straße war nicht mehr da Die Straße war nicht mehr da The water had washed it away Das Wasser hatte sie weggewaschen Weggewaschen Washed away Weggewaschen W-I-G G-E-W-A-S-C-H-E-N Weggewaschen Das Wasser hatte sie weggewaschen Das Wasser hatte sie weggewaschen The edge of the asphalt road was cut as cleanly as butter Die Asphaltstraße war spiegelglatt Beyond it was a wall of rainbow-colored fog Darüber befand sich eine Wand Aus regenbogenfarbenem Nebel Regenbogenfarben Rainbow colored Regenbogen R-E-G-E-N-B-O-G-E-N Regenbogen Rainbow Darüber befand sich eine Wand aus regenbogenfarbenem Nebel Darüber befand sich eine Wand aus regenbogenfarbenem Nebel Through the gaps in the fog The girls could see a broad valley Durch die Lücken im Nebel Konnten die Mädchen ein breites Tal sehen Durch die Lücken im Nebel konnten die Mädchen ein breites Tal sehen Durch die Lücken im Nebel konnten die Mädchen ein breites Tal sehen A clear blue sky Ein klarer, blauer Himmel Klar Clear K-L-A-R Klar Ein klarer, blauer Himmel Ein klarer, blauer Himmel Red cliffs Rote klippen Klippen Cliffs Klippen K-L-I-P-P-E-N Klippen Rote klippen Rote klippen The same image that had appeared in back of the car when they had escaped the storm at the top of the mountain Das gleiche Bild, das erschienen war, als sie dem Sturm an der Spitze des Berges entkommen waren Das gleiche Bild, das erschienen war, als sie dem Sturm an der Spitze des Berges entkommen waren Das gleiche Bild, das erschienen war, als sie dem Sturm an der Spitze des Berges entkommen waren The rainbow fog was eating away at the road Der Regenbogennebel legte sich auf die Straße Nebel, fog, Nebel, N-E-B-E-L, Nebel Der Regenbogennebel legte sich auf die Straße Der Regenbogennebel legte sich auf die Straße The edge was coming closer and closer Der Straßenrand kam näher und näher Näher, closer Näher, N-A-U-M-L-O-U-T-H-E-R Näher Der Straßenrand kam näher und näher Der Straßenrand kam näher und näher They could not see how far a drop it was from the edge of the road to the mirage of the valley Sie konnten nicht sehen, wie weit der Rand des Weges von der Klippe entfernt war Sie konnten nicht sehen, wie weit der Rand des Weges von der Klippe entfernt war Wiff, drive, shouted Sarah Wiff, fahr, rief Sarah Fahr, drive Fahr, F-A-H-R, fahr Wiff, fahr, rief Sarah Wiff, fahr, rief Sarah They took their seats and Wiff slammed the car into drive Sie nahmen ihre Sitze ein und Wiff fuhr los Sitze, seats, Sitze, S-I-T-Z-E, Sitze Sie nahmen ihre Sitze ein und Wiff fuhr los Sie nahmen ihre Sitze ein und Wiff fuhr los Drive where? Shrieked, Wiff Wohin, kreischte, Wiff Kreischte, Shrieked Kreischte, K-R-E-I-S-C-H-T-E Kreischte, Wohin, kreischte, Wiff Wohin, kreischte, Wiff Up, Go Hoch, fahren Hoch, H-O-C-H, ab Hoch, fahren, hoch, fahren Wiff stomped the accelerator Wiff trat auf das Gaspedal Gaspedal, accelerator Gaspedal, G-A-S-P-E-D-A-L Gaspedal Wiff trat auf das Gaspedal Wiff trat auf das Gaspedal The tires screeched and grinded rocks and dirt and water Die Reifen kreischten und hinterließen geschliffene Felsen, Schmutz und Wasser Grinded G-E-S-C-H-L-I-F-F-E-N Die Reifen kreischten und hinterließen geschliffenen Felsen, Schmutz und Wasser Die Reifen kreischten und hinterließen geschliffenen Felsen, Schmutz und Wasser They sped uphill towards the waterfall Sie kamen bergauf in Richtung Wasserfall Bergauf, uphill Bergauf, B-E-R-G-A-U-F, bergauf Sie kamen bergauf in Richtung Wasserfall Sie kamen bergauf in Richtung Wasserfall Go for it, Wiff, shouted Sarah and put her hand on the dash to steady herself Gib Gas, Wiff, schrie Sarah und legte ihre Hand auf die Armatur, um sich zu stabilisieren Gib Gas, Wiff, schrie Sarah und legte ihre Hand auf die Armatur, um sich zu stabilisieren Gib Gas, Wiff, schrie Sarah und legte ihre Hand auf die Armatur, um sich zu stabilisieren Beide Mädchen schrieen, als das beschleunigte Auto in den Wasserfall fuhr Beide Mädchen schrieen, als das beschleunigte Auto in den Wasserfall fuhr Beide Mädchen schrieen, als das beschleunigte Auto in den Wasserfall fuhr The water hit the windshield with a deafening thump Das Wasser traf die Windschutzscheibe mit einem ohrenbetäubenden Lärm Ohrenbetäubend, deafening Ohrenbetäubend O-H-R-E-N-B-E-T-A-Umlaut-U-B-E-N-D Ohrenbetäubend Das Wasser traf die Windschutzscheibe mit einem ohrenbetäubenden Lärm Sie konnten nichts durch die vordere Windschutzscheibe sehen Sie konnten nichts durch die vordere Windschutzscheibe sehen Then everything was quiet Dann war alles ruhig Ruhig, quiet, ruhig R-U-H-I-G, ruhig Dann war alles ruhig Dann war alles ruhig The water ran off the windshield Das Wasser lief von der Windschutzscheibe ab Windschutzscheibe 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 Das Wasser lief von der Windschutzscheibe ab. They had to squint their eyes from bright sunlight streaming into the car. Sie wurden vom hellen Sonnenlicht geblendet, das in das Auto strömte. Sie wurden vom hellen Sonnenlicht geblendet, das in das Auto strömte. They were on the dry road heading up the mountain. Sie waren auf der trockenen Straße, die den Berg hinaufführte. Sie waren auf der trockenen Straße, die den Berg hinaufführte. Tiefen, die den Weg säumten. Die Sonne schien immer noch. Die Sonne schien immer noch. The sky was clear. Der Himmel war klar. Himmel, sky. Himmel, h-i-m-m-e-l. Der Himmel war klar. Der Himmel war klar. Viv still had her foot jammed onto the accelerator. Viff hatte den Fuß auf das Gaspedal gelegt. Gaspedal. Accelerator. Gaspedal. G-A-S-P-E-D-A-L. Gaspedal. Viv hatte den Fuß auf das Gaspedal gelegt. Viv hatte den Fuß auf das Gaspedal gelegt. The car raffed loudly. Das Auto brummte laut. Brummte, raffed. Brummte. B-R-U-M-M-T-E. Brummte. Das Auto brummte laut. Das Auto brummte laut. Ease down, Viv, shouted Sarah over the noise. Langsamer, Viv, rief Sarah. Langsamer, ease down. Langsamer. L-A-N-G-S-A-M-E-R. Langsamer. Langsamer, Viv, rief Sarah. Langsamer, Viv, rief Sarah. Ease down. Langsamer. Langsamer, langsamer. Adrenalin was coursing through Viv's veins. Adrenalin schoss durch Viv's Adern. Adern. Veins. Adern. A-D-E-R-N. Adern. Adrenalin schoss durch Viv's Adern. Adrenalin schoss durch Viv's Adern. She stopped the car in the middle of the road. Sie stoppte das Auto mitten auf der Straße. Mitten. In the middle. Mitten. M-I-T-T-E-N. Mitten. Sie stoppte das Auto mitten auf der Straße. Sie stoppte das Auto mitten auf der Straße. She calmed herself. Sie beruhigte sich. Beruhigte. Calmed. Beruhigte. B-E-R-U-H-I-G-T-E. Beruhigte. Sie beruhigte sich. Sie beruhigte sich. Steam rose from the hood of the car. Dampf. Stieg aus der Haube des Autos. Dampf. Steam. Dampf. D-A-M-P-F. Dampf. Dampf stieg aus der Haube des Autos. Dampf stieg aus der Haube des Autos. She looked at Sarah. Sie sah Sarah an. Sa looked. S-A-H. Sa. Sie sah Sarah an. Sie sah Sarah an. Where are we? She asked. Wo sind wir? Fragte sie. Wo? Where? Wo? W-O. Wo sind wir? Fragte sie. Wo sind wir? Fragte sie. Looks like we are back on the mountain, said Sarah breathlessly. Sieht aus, als wären wir wieder auf dem Berg, sagte Sarah atemlos. Atemlos. Breathlessly. Atemlos. Atemlos. A-T-E-M-L-O-S. Atemlos. Sieht aus, als wären wir wieder auf dem Berg, sagte Sarah atemlos. Sieht aus, als wären wir wieder auf dem Berg, sagte Sarah atemlos. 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 What time is it? Wie spät ist es? Spät. S-P-A-U-M-L-O-T. Spät. Late. Wie spät ist es? Wie spät ist es? My watch is still dead, with just like before. Meine Uhr ist immer noch tot, with, genau wie zuvor. Zuvor, before. Zuvor, Z-U-V-O-R, zuvor. Meine Uhr ist immer noch tot, with, genau wie zuvor. Meine Uhr ist immer noch tot, with, genau wie zuvor. Turn us around. Lass uns umdrehen. Umdrehen. U-M-D-R-E-H-E-N. Umdrehen. Lass uns umdrehen. Lass uns umdrehen. We've got to get back down the valley. Wir müssen wieder zurück in das Tal. Tal. Valley. Tal. T-A-L. Tal. Wir müssen wieder zurück in das Tal. Wir müssen wieder zurück in das Tal. We've got to get dad to a hospital. Wir müssen Papa ins Krankenhaus bringen. Krankenhaus. Hospital. Krankenhaus. K-R-A-N-K-E-N-H-A-U-S. Wir müssen Papa ins Krankenhaus bringen. Wir müssen Papa ins Krankenhaus bringen. Aus dem Rücksitz klingelten eine Reihe von Pieptönen. Aus dem Rücksitz klingelten eine Reihe von Pieptönen. Was ist das? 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 What now? Die R-V-O-U-U-M-Laut-S nervös. Was jetzt? Fragte Wiff nervös. Was jetzt? Fragte Wiff nervös. Ein Alarm? Ein Alarm? Ein Alarm? Ein Alarm? Cellphone? Handy? Handy? H-A-N-D-Y. Handy? Handy? Sounds like... Hört sich an wie? Hört. H-O-U-M-Laut-R-T. Hört. Hört sich an wie? Hört sich an wie? It's the International Space Station App on my phone, said their father groggily from the back seat. Es ist die internationale Raumstation App auf meinem Telefon, sagte ihr Vater jämmerlich vom Rücksitz. Jämmerlich. Grogily. Jämmerlich. J-A-U-M-Laut-M-M-E-R-L-I-C-H. Jämmerlich. Es ist die internationale Raumstation App auf meinem Telefon, sagte ihr Vater jämmerlich vom Rücksitz. Es ist die internationale Raumstation App auf meinem Telefon, sagte ihr Vater jämmerlich vom Rücksitz. Accurate to ten seconds. Genau auf zehn Sekunden. Genau. Accurate. Genau. G-E-N-A-U. Genau. Genau auf zehn Sekunden. Genau auf zehn Sekunden. Can you see it? said Sarah. Kannst du es sehen? Die Mädchen sahen durch die Windschutzscheibe. Mädchen, Girls, Mädchen, M-A-Umlaut, D-C-H-E-N, Mädchen. Die Mädchen sahen durch die Windschutzscheibe. Die Mädchen sahen durch die Windschutzscheibe. There exclaimed Wiff. Dort schrie Wiff. Schrie exclaimed, Schrie, S-C-H-R-I-E, Schrie. Dort schrie Wiff. Dort schrie Wiff. The brightest object in the sky was flying towards the horizon over the valley. Das helle Objekt am Himmel flog über das Tal. Himmel, Sky. Himmel. H-I-M-M-E-L, Himmel. Das helle Objekt am Himmel flog über das Tal. Das helle Objekt am Himmel flog über das Tal. Wiff turned the car around. Wiff drehte das Auto um. Drehte. D-R-E-H-T-E, Drehte. Wiff drehte das Auto um. Wiff drehte das Auto um. They started down the mountain. Sie fuhren. Sie fuhren den Berg hinunter. Hinunter. Down. Hinunter. H-I-N-U-N-T-E-R. Hinunter. Sie fuhren den Berg hinunter. Sie fuhren den Berg hinunter. The road was peaceful and perfect. Die Straße war friedlich und perfekt. Friedlich. Friedlich. Peaceful. Friedlich. F-R-I-E-D-L-I-C-H. Friedlich. Die Straße war friedlich und perfekt. Die Straße war friedlich und perfekt. The last rays of the sun were warm. Die letzten Strahlen der Sonne waren warm. Strahlen. Rays. Strahlen. S-T-R-A-H-L-E-N. Strahlen. Die letzten Strahlen der Sonne waren warm. Die letzten Strahlen der Sonne waren warm. They followed the twinkling space station down the road. Sie folgten der funkelnden Raumstation auf der Straße. Funkelnd. Twinkling. Funkelnd. F-U-N-K-E-L-N-D. Funkelnd. Sie folgten der funkelnden Raumstation auf der Straße. Sie folgten der funkelnden Raumstation auf der Straße. The wind from the broken window dried their wet hair. Der Wind aus dem gebrochenen Fenster trocknete ihr nasses Haar. Out of the corner of her eye, Sarah thought there was something strange about Vivi. Aus den Augenwinkeln konnte Sarah sehen, dass sich Vivi merkwürdig verhielt. Merkwürdig. Strange. Merkwürdig. M-E-R-K-W-U-Umlaut. R-D-I-G. Merkwürdig. Aus den Augenwinkeln konnte Sarah sehen, dass sich Vivi merkwürdig verhielt. Sarah looked at Vivi and blinked. Sarah sah Vivi an und blinzelte. B-L-I-N-Z-E-L-T-E-B-Linzelte. Sarah sah Vivi an und blinzelte. Sarah sah Vivi an und blinzelte. A black streak had appeared in her long blonde hair. In ihrem langen, blonden Haar war eine schwarze Strähne aufgetaucht. Strähne. Streak. Strähne. In ihrem langen, blonden Haar war eine schwarze Strähne aufgetaucht. In ihrem langen, blonden Haar war eine schwarze Strähne aufgetaucht. Like a ponytail. Wie ein Pferdeschwanz. Pferdeschwanz. Ponytail. Pferdeschwanz. P-F-E-R-D-E-S-C-H-W-A-N-Z. Pferdeschwanz. Wie ein Pferdeschwanz. Wie ein Pferdeschwanz. Like a braid. Wie ein Zopf. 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 Braid. Zopf. Z-O-P-F. Zopf. Wie ein Zopf. Wie ein Zopf. What the muttered Sarah in amazement? Is there mud in your hair? Was zum murmelte Sarah in erstaunen? Ist da Schlamm in deinen Haaren? Amazement. Erstaunen. Erstaunen. E-R-S-T-A-U-N-E-N. Erstaunen. Was zum murmelte Sarah in erstaunen? Ist da Schlamm in deinen Haaren? Was zum murmelte Sarah in erstaunen? Ist da Schlamm in deinen Haaren? Could be. Könnte sein. Könnte. K-U-M-L-A-U-T-N-N-T-E. Könnte. Könnte sein. Könnte sein. I'm trying to drive here. Ich versuche hier lang zu fahren. Versuche. I'm trying. Versuche. V-E-R-S-U-C-H-E. Versuche. Ich versuche hier lang zu fahren. Ich versuche hier lang zu fahren. I could use your eyes on the road. Ich könnte deine Augen auf der Straße gebrauchen. Gebrauchen. Use. Gebrauchen. G-E-B-R-A-U-C-H-E-N. Gebrauchen. Ich könnte deine Augen auf der Straße gebrauchen. Ich könnte deine Augen auf der Straße gebrauchen. There's something in your hair. Es ist etwas in deinen Haaren. Etwas. Something. Etwas. E-T-W-A-S. Etwas. Es ist etwas in deinen Haaren. Es ist etwas in deinen Haaren. With still a quick glance at Sarah. With the Sarah quotes an. Kurz. K-U-R-Z. Kurz. With Sarah quotes an. With Sarah quotes an. My hair. Meine Haare. Haare. H-A-A-R-E. Haare. Meine Haare. Meine Haare. Speak for yourself. Look at yourself in the mirror. Sieh selbst. Guck dich selbst im Spiegel an. Spiegel. Mirror. Spiegel. S-P-I-E-G-E-L. Spiegel. Sieh selbst. Guck dich selbst im Spiegel an. Sieh selbst. Guck dich selbst im Spiegel an. Sarah flipped down the visor. Sarah guckte in den Autospiegel. Sarah guckte in den Autospiegel. Sarah guckte in den Autospiegel. Sie verengte ihre Augen. Verengte. Verengte. Narrowed. Verengte. V-E-R-E-N-G-T-E. Verengte. Sie verengte ihre Augen. Sie verengte ihre Augen. She was silent for a moment. Sie war stumm für einen Moment. Sie war stumm für einen Moment. It's not mad. Das ist kein Schlamm. Mad. Schlamm. S-C-H-L-A-M-M. Schlamm. Das ist kein Schlamm. Das ist kein Schlamm. It's color, Sarah said. Das ist Farbe, sagte Sarah. Farbe, color. Farbe, F-A-R-B-E, Farbe. Das ist Farbe, sagte Sarah. Das ist Farbe, sagte Sarah. In amazement, she curiously stroked her own braid of obsidian black hair. Erstaunt, streichelte sie ihren eigenen Zopf mit schwarzen Haaren. Erstaunt, streichelte sie ihren eigenen Zopf mit schwarzen Haaren. Erstaunt, streichelte sie ihren eigenen Zopf mit schwarzen Haaren. Epilog. Epilog. E-P-I-L-O-G. Epilog. Epilog. It was the year of the day star. Es war das Jahr des Tagessterns. Tagesstern, day star, Tagesstern, T-A-G-E-S-S-T-I-R-N, Tagesstern. Es war das Jahr des Tagessterns. In the summer of the twin sunsets. Im Sommer der doppelten Sonnenuntergänge. Sonnenuntergänge. Sunsets. Sonnenuntergänge. S-O-N-N-E-N-U-N-T-E-R. G-A um laut N-G-E. Sonnenuntergänge. Im Sommer der doppelten Sonnenuntergänge. Im Sommer der doppelten Sonnenuntergänge. The spirits were restless. Die Geister waren unruhig. Geister. Spirits. Geister. G-E-I-S-T-E-R. Geister. Die Geister waren unruhig. Die Geister waren unruhig. We should have known better. Wir hätten es besser wissen sollen. Besser. Better. B-E-S-S-E-R. Besser. Wir hätten es besser wissen sollen. Wir hätten es besser wissen sollen. I have been a medicine man for many years. Ich bin seit vielen Jahren ein Medizinmann. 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 M-A-N-N. Medizinmann. Medizinmann. Ich bin seit vielen Jahren ein Medizinmann. Ich bin seit vielen Jahren ein Medizinmann. I have listened closely to the elders. Ich habe den Ältesten gut zugehört. Älteste. Älders. Älteste. A umlaut L-T-E-S-T-E. Älteste. Ich habe den Ältesten gut zugehört. Ich habe den Ältesten gut zugehört. But I had no knowledge of this. Aber ich hatte kein Wissen davon. Wissen. Knowledge. Wissen. W-I-S-S-E-N. Wissen. Aber ich hatte kein Wissen davon. Aber ich hatte kein Wissen davon. The white buffalo had riders. Der weiße Büffel hatte Reiter. Büffel. Buffalo. Büffel. B-U umlaut F-F-E-L. Büffel. Der weiße Büffel hatte Reiter. Der weiße Büffel hatte Reiter. Beings with yellow hair that shimmered like sunlight in the waters. Wesen. Mit gelben Haaren, die wie Sonnenlicht auf den Gewässern schimmern. Wesen. Beings. Wesen. W-E-S-E-N. Wesen. Wesen mit gelben Haaren, die wie Sonnenlicht auf den Gewässern schimmern. Wesen mit gelben Haaren, die wie Sonnenlicht auf den Gewässern schimmern. Die Luft roch nach trockenem Rauch. Die Luft roch nach trockenem Rauch. Die Luft roch nach trockenem Rauch. Der weiße Büffel und sein Rauch nach trockenem Rauch. Der weiße Büffel und sein Rauch gingen den Weg im Gelände auf und ab. Der weiße Büffel und sein Rauch gingen den Weg im Gelände auf und ab. Der weiße Büffel und sein Rauch gingen den Weg im Gelände auf und ab. The grounds were high in the mountains. We would go there in the summer to escape the heat in the valley. Wir würden im Sommer dorthin gehen, um der Wärme im Tal zu entkommen. Entkommen. To escape. Entkommen. E-N-T-K-O-M-M-E-N. Entkommen. Wir würden im Sommer dorthin gehen, um der Wärme im Tal zu entkommen. Wir würden im Sommer dorthin gehen, um der Wärme im Tal zu entkommen. The tribe had always gone there. Der Stamm war immer dorthin gegangen. Stamm. Tribe. Stamm. S-T-A-M-M. Stamm. Der Stamm war immer dorthin gegangen. Der Stamm war immer dorthin gegangen. Since the time of the Old Ones. Seit alten Zeiten. Zeiten. Times. Zeiten. Z-E-I-T-E-N. Zeiten. Seit alten Zeiten. Seit alten Zeiten. They had left many marks in stone to show us the way. Sie hatten viele Markierungen im Stein hinterlassen, um uns den Weg zu zeigen. Markierungen. Marks. Markierungen. M-A-R-K-I-E-R-U-N-G-E-N. Markierungen. Sie hatten viele Markierungen im Stein hinterlassen, um uns den Weg zu zeigen. Wir haben diesen Sommer auch Spuren hinterlassen. Spuren. Spuren. Marks. Spuren. S-P-U-R-E-N. Spuren. Wir haben diesen Sommer auch Spuren hinterlassen. Wir haben diesen Sommer auch Spuren hinterlassen. New Marks. To warn the future tribes. Neue Spuren, um die zukünftigen Stämme zu warnen. Zukunft. Future. Zukunft. Z-U-K-U-Umlaut N-F-T-I-G. Zukunft. Neue Spuren, um die zukünftigen Stämme zu warnen. Neue Spuren, um die zukünftigen Stämme zu warnen. To tell the next medicine man. Um den nächsten Medizinmann zu warnen. Nächster. Next. Nächster. N-A-U-M-laut C-H-S-T-E-R. Nächster. Um den nächsten Medizinmann zu warnen. Um den nächsten Medizinmann zu warnen. No one from the tribe had ever seen these lights in the evening sky. Niemand aus dem Stamm hatte diese Lichter zuvor am Abendhimmel gesehen. Abendhimmel. Evening sky. Abendhimmel. A-B-E-N-D-H-I-M-M-E-L. Abendhimmel. Niemand aus dem Stamm hatte diese Lichter zuvor am Abendhimmel gesehen. Niemand aus dem Stamm hatte diese Lichter zuvor am Abendhimmel gesehen. No one had seen the second sunset. Niemand hatte den zweiten Sonnenuntergang gesehen. No medicine man had seen the traveling star that flew across the night sky. Kein Medizinmann hatte den reisenden Stern gesehen, der über den Nachthimmel flog. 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 Kein Medizinmann hatte den reisenden Stern gesehen, der über den Nachthimmel flog. I was a young man. Ich war ein junger Mann. Jung. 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 J-U-N-G. Jung. Ich war ein junger Mann. Ich war ein junger Mann. I did what I could. Ich habe getan, was ich konnte. Konnte. K-O-N-N-T-E. Konnte. Could. Ich habe getan, was ich konnte. Ich habe getan, was ich konnte. I sang. Ich sang. Sang. S-A-N-G. Ich sang. Ich sang. I held the symbols of the tribe for the white buffalo to see. Ich hielt die Symbole des Stammes für den weißen Büffel. Symbole. Symbols. Symbole. S-Y-M-B-O-L-E. Symbole. Ich hielt die Symbole des Stammes für den weißen Büffel. Ich hielt die Symbole des Stammes für den weißen Büffel. To let him know. We were there. Um ihn wissen zu lassen, dass wir dort waren. Know. Wissen. Wissen. W-I-S-S-E-N. Wissen. Know. Um ihn wissen zu lassen, dass wir dort waren. Um ihn wissen zu lassen, dass wir dort waren. To help him move on to the spirit world. Um ihm zu helfen, die geistige Welt zu verstehen. Geistig. Spirit. Geistig. G-E-I-S-T-I-G. Geistig. Um ihm zu helfen, die geistige Welt zu verstehen. Um ihm zu helfen, die geistige Welt zu verstehen. To go forward and return to his place. Vorwärts gehen und zu seinem Platz zurückkehren. Zurückkehren. Return. Zurückkehren. Z-U-R-U um laut C-K-K-E-H-R-E-N zurückkehren. Vorwärts gehen und zu seinem Platz zurückkehren. Vorwärts gehen und zu seinem Platz zurückkehren. I could sense he was lost. Ich hätte spüren müssen, dass er sich verloren fühlte. Verloren. Lost. Verloren. V-E-R-L-O-R-E-N. Verloren. Ich hätte spüren müssen, dass er sich verloren fühlte. Ich hätte spüren müssen, dass er sich verloren fühlte. I tried very hard to help him. Ich habe mich sehr bemüht, ihm zu helfen. Bemüht. Try it. Bemüht. B-E-M-U um laut H-T. Bemüht. Ich habe mich sehr bemüht, ihm zu helfen. Ich habe mich sehr bemüht, ihm zu helfen. I am not sure if I helped the white buffalo and the riders leave. Ich bin mir nicht sicher, ob ich dem weißen Büffel und den Reitern geholfen habe. Sicher. Sure. Sicher. Sicher. S-I-C-H-E-R. Sicher. Ich bin mir nicht sicher, ob ich dem weißen Büffel und den Reitern geholfen habe. Ich bin mir nicht sicher, ob ich dem weißen Büffel und den Reitern geholfen habe. I am not sure if it was because of me that they left us in peace. I think it was the traveling star. Ich denke, es war der reisende Stern. Reisend. Traveling. Reisend. R-E-I-S-E-N-D. Reisend. Reisend. Ich denke, es war der reisende Stern. Ich denke, es war der reisende Stern. The star flew across the sky like a bird. Der Stern flog wie ein Vogel über den Himmel. Vogel. Bird. Vogel. V-O-G-E-L. Vogel. Der Stern flog wie ein Vogel über den Himmel. Der Stern flog wie ein Vogel über den Himmel. Perhaps they were following the star. Vielleicht folgten sie dem Stern. Folgten were following. Folgten. F-O-L-G-T-E-N. Folgten. Vielleicht folgten sie dem Stern. Vielleicht folgten sie dem Stern. A strange wind blew. Ein seltsamer Wind wehte. Seltsam. Strange. Seltsam. S-E-L-T-S-A-M. Seltsam. Ein seltsamer Wind wehte. Ein seltsamer Wind wehte. It was like lighting wind. Es war ein Wind mit Blitzen. Blitze. Lightnings. Blitze. B-L-I-T-Z-E. Blitze. Es war ein Wind mit Blitzen. Es war ein Wind mit Blitzen. When lightning strikes, it smells. Wenn der Blitz trifft, riecht es. Riecht. Smelts. Riecht. R-I-E-C-H-T. Riecht. Wenn der Blitz trifft, riecht es. Wenn der Blitz trifft, riecht es. I blew my braids across my face. Ich blies meine Zöpfe in mein Gesicht. Zöpfe. Braids. Zöpfe. Z-O-Umlaut P-F-E. Zöpfe. Es blies meine Zöpfe in mein Gesicht. Es blies meine Zöpfe in mein Gesicht. This was a sign. Das war ein Zeichen. Zeichen. Sign. Zeichen. Z-E-I-C-H-E-N. Zeichen. Das war ein Zeichen. Das war ein Zeichen. I knew I had to burn my hair. Ich wusste, dass ich meine Haare verbrennen musste. Verbrennen. Burn. Verbrennen. V-E-R-B-R-E-N-N-E-N. Verbrennen. Ich wusste, dass ich meine Haare verbrennen musste. Ich wusste, dass ich meine Haare verbrennen musste. I took out the black glass knife. Ich nahm das schwarze Glasmesser heraus. Glasmesser. Glasknife. Glasmesser. G-L-A-S-M-E-S-S-E-R. Glasmesser. Ich nahm das schwarze Glasmesser heraus. I cut my braids. Ich schnitt meine Zöpfe ab. Ich schnitt meine Zöpfe ab. Ich schnitt meine Zöpfe ab. The sacred glass knife is very sharp. Das heilige Glasmesser ist sehr scharf. Das heilige Glasmesser ist sehr scharf. Das heilige Glasmesser ist sehr scharf. It was easy to cut both braids. Es war leicht, beide Zöpfe zu schneiden. Es war leicht, beide Zöpfe zu schneiden. I have never cut my hair. Ich habe nie meine Haare selbst geschnitten. I was never permitted. Ich durfte es nicht. Durfte. D-U-R-F-T-E. Durfte. Ich durfte es nicht. Ich wurde der Assistent für unseren großen Medizinmann schon als ich noch ein Kind war. Kind. Child. Kind. K-I-N-D. Kind. Ich wurde der Assistent für unseren großen Medizinmann schon als ich noch ein Kind war. Ich wurde der Assistent für unseren großen Medizinmann schon als ich noch ein Kind war. I think the white buffalo and his rider left with a star. Ich denke, der weiße Büffel und die Reiter sind mit dem Stern verschwunden. Ich glaube, sie folgten dem Stern. Ich glaube, sie folgten dem Stern. Ich glaube, sie folgten dem Stern. I burned my hair. Ich habe meine Haare verbrannt. Verbrannt. Burnt. Verbrannt. V-E-R-B-R-A-N-N-T. Verbrannt. Ich habe meine Haare verbrannt. Ich habe meine Haare verbrannt. The smoke was black and red. Der Rauch war schwarz und rot. Rauch. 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 Der Rauch war schwarz und rot. Der Rauch war schwarz und rot. It smelled very strong. Es roch sehr stark. Roch smelt. Roch. R-O-C-H. Roch. Es roch sehr stark. Es roch sehr stark. It made a very big cloud. Und hinterließ eine sehr große Wolke. Wolke. Cloud. Wolke. W-O-L-K-E. Wolke. Und hinterließ eine sehr große Wolke. Und hinterließ eine sehr große Wolke. The white buffalo ran through many times. Der weiße Büffel rannte viele Male hindurch. Hindurch. Through. Hindurch. H-I-N-D-U-R-C-H. Hindurch. Der weiße Büffel rannte viele Male hindurch. Der weiße Büffel rannte viele Male hindurch. Then it disappeared. Dann verschwand er. Verschwand. Disappiert. Verschwand. V-E-R-S-C-H-W-A-N-D. Verschwand. Dann verschwand er. Dann verschwand er. We know the white buffalo and its riders went back to the spirit world. Wir wussten, dass der weiße Büffel und die Reiter zurück in die Geisterwelt gegangen sind. Wir wussten, dass der weiße Büffel und die Reiter zurück in die Geisterwelt gegangen sind. Wir wussten, dass der weiße Büffel und die Reiter zurück in die Geisterwelt gegangen sind. The smoke left on the wind. Wind. Der Rauch verschwand mit dem Wind. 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 Der Rauch verschwand mit dem Wind. Der Rauch verschwand mit dem Wind. They say, I am a great medicine man too, but I do not know. Sie sagen, dass ich ein großer Medizinmann bin, aber ich weiß es nicht. Sie sagen, dass ich ein großer Medizinmann bin, aber ich weiß es nicht. Sie sagen, dass ich ein großer Medizinmann bin, aber ich weiß es nicht. The spirits decide these things. Die Geister entscheiden diese Dinge. Entscheiden. Decide. Entscheiden. E-N-T-S-C-H-E-I-D-E-N. Entscheiden. Die Geister entscheiden diese Dinge. Die Geister entscheiden diese Dinge. Es ist nicht für uns, zu sagen. Das liegt nicht in unserer Hand. Wir gehen jetzt nicht mehr in die Berge. Jetzt. Now. Jetzt. Jetzt. Wir gehen jetzt nicht mehr in die Berge. Wir gehen jetzt nicht mehr in die Berge. The stream has gone dry. Der Strom ist vertrocknet. Strom. Stream. Strom. S-T-R-O-M. Strom. Der Strom ist vertrocknet. Der Strom ist vertrocknet. The weed does not grow high enough anymore. Der Weizen wächst nicht mehr so hoch. Weizen. Weed. Weizen. W-E-I-Z-E-N. Weizen. Der Weizen wächst nicht mehr so hoch. Der Weizen wächst nicht mehr so hoch. The mesquite pots are not as plentiful. Mesquite-Bäume gibt es nicht mehr so reichlich. Die weißen Büffelbilder sind immer noch auf den Felsen. Felsen. Rocks. Felsen. F-E-L-S-E-N. Felsen. Die weißen Büffelbilder sind immer noch auf den Felsen. Die weißen Büffelbilder sind immer noch auf den Felsen. Wir machten Markierungen an den Klippen, damit die Leute erfahren würden, was passiert ist. So that the white buffalo and the riders would know we were there and meant them to harm. Damit der weiße Büffel und die Reiter erfahren würden, dass wir dort waren und ihnen nicht schadeten. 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 Did harm. Schadeten. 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 Damit der weiße Büffel und die Reiter erfahren würden, dass wir dort waren und ihnen nicht schadeten. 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 The tribe is afraid of them. Der Stamm hat Angst vor ihnen. Angst. A-N-G-S-T. Angst. Der Stamm hat Angst vor ihnen. Der Stamm hat Angst vor ihnen. The tribe says the ground is holy. Der Stamm sagt, der Boden ist heilig. Heilig, holy. Heilig, h-e-i-l-i-g, heilig. Der Stamm sagt, der Boden ist heilig. Der Stamm sagt, der Boden ist heilig. That it belongs to the white buffaloes and the riders. Dass er den weißen Büffeln und den Reitern gehört. Gehört, belongs. Gehört, g-e-h-o-um-laut-r-t, gehört. Dass er den weißen Büffeln und den Reitern gehört. Dass er den weißen Büffeln und den Reitern gehört. That we should not go. Dass wir nicht gehen sollten. Sollten, should, sollten, s-o-l-l-t-e-n, sollten. Dass wir nicht gehen sollten. Dass wir nicht gehen sollten. Perhaps one day we will return. Vielleicht werden wir eines Tages zurückkehren. Vielleicht, perhaps. Vielleicht. V-I-E-L-L-E-I-C-H-T. Vielleicht. Vielleicht werden wir eines Tages zurückkehren. Vielleicht werden wir eines Tages zurückkehren. Wenn das Wetter abkühlt. Wenn das Wetter abkühlt. Abkühlt. Coolts. Abkühlt. A, B. K, U umlaut H, L, T. Kühlt. Abkühlt. Wenn das Wetter abkühlt. Wenn das Wetter abkühlt. When the waters return to the high grounds. Wenn das Wasser in den hohen Bergen zurückkehrt. Zurückkehrt. Returns. Zurückkehrt. Z-U-R-U umlaut C-K-K-E-H-R-T. Zurückkehrt. Wenn das Wasser in den hohen Bergen zurückkehrt. Wenn das Wasser in den hohen Bergen zurückkehrt. By then I will be an old man. Bis dahin werde ich ein alter Mann sein. Bis dahin. By then. Dahin. D-A-H-I-N. Bis dahin werde ich ein alter Mann sein. My hair will be long again. Mein Haar wird wieder lang sein. Wieder. Again. Wieder. W-I-E-D-E-R. Wieder. Mein Haar wird wieder lang sein. Mein Haar wird wieder lang sein. We left the black knife in a place of honor at the high grounds. Wir hinterließen das schwarze Messer an einem Ehrenort in den Bergen. Ehrenort. A place of honor. We hinterließen das schwarze Messer an einem Ehrenort in den Bergen. Wir hinterließen das schwarze Messer an einem Ehrenort in den Bergen. Where the water runs to clean it. Wo es Wasser gibt, um es zu reinigen. Reinigen. Clean. Reinigen. R-E-I-N-I-G-E-N. Reinigen. Wo es Wasser gibt, um es zu reinigen. Wo es Wasser gibt, um es zu reinigen. Die nächste Schamane braucht es. Schamane. Der nächste Schamane braucht es. Der nächste Schamane braucht es. Ich schaue jeden Abend in den Himmel. Himmel. Sky. Himmel. H-I-M-M-E-L. Himmel. Ich schaue jeden Abend in den Himmel. Ich schaue jeden Abend in den Himmel. I have not seen the traveling star again. Ich habe den wandernden Stern nicht wieder gesehen. Wandernd. Travelling. Wandernd. W-A-N-D-E-R-N-D. Wandernd. Ich habe den wandernden Stern nicht wieder gesehen. Ich habe den wandernden Stern nicht wieder gesehen. I wait for the return of the white buffalo and its golden riders. Ich warte auf die Rückkehr des weißen Büffels und seiner goldenen Reiter. Rückkehr. Return. Rückkehr. R-U-Umlaut. C-K. K-E-H-R. Rückkehr. Ich warte auf die Rückkehr des weißen Büffels und seiner goldenen Reiter. Ich warte auf die Rückkehr des weißen Büffels und seiner goldenen Reiter. R-U-U-M-G. K-E-H-R. R-U-M-E-R.